Sagt, ich habe ihn gebaitet, ohne zu sagen, dass ich ihn gebaitet. Oh! Skurra! Bootsboy! Der erste Winner heute ist einfach mit dem Bus. Alter. Ja. So. Oh! Gedreckt! Shit on in your bomb. Badababum. Ich glaube den blauen... 2 HP, der Arme. Den blauen Fußballskin, glaube ich. Schöner Snipe. Ein Nutted, ey. Buffet! Jeder ein! Jeder ein! Clip das mal! Oh mein... Ich nehme die. Habe ich schon gesagt, dass die Sniper eklig ist? Ah, der Pain. Ah, Mann. Habe ich 3 Kills! Oh! Oh! Ja, okay, wenn wir das nicht haben, warte, ich hol mir noch den Hamster. Hamster raus! Gott, das war so gut. Oh, diese Ult! Das war... Junge, mach mir doch keinen Jumpscare, Alter. Ich hab mich richtig erschrocken. Sugar, nur wenn du mitmachst. Kani, danke schön für die Stufe 3 Sub im 11. Monat. Oh, nochmal. Ich würde sagen, weiter. Alter. Ey. Ah! Hat er gerade auf Fischstäbchen gezeigt und den gebrochen oder was? Böse Mampf. Guten Tag. Ja, Mann! Double Lightsaber Kill! Das war gerade die coolste Star Wars Action, die ich in Fortnite je gesehen habe. Let's go! Das haben die echt lange nicht mehr gemacht. Oh! Die haben mich gut erwischt. So, hier rechts Auto. Autsch. Aua, aua. Was war das denn, Alter? Was war das denn gerade? Bin ich gerade auf das Autodach gestiegen und hab noch einen Sniper-Hit geschafft im Sprung? Das muss ich mal insta-replayen. Komm her! Alright. Danke! Danke, Boss! Danke, Boss! Oh, ich hab genuttet. Ah. Was ist das denn für ein Lauftempo gewesen? Daddy! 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 Was macht's, ihr zwei Helden? So, oh Mann! Ich hab gerade 80.000 bezahlt, um die wieder heile zu machen! Oh Mann! Die wird's für euch hier nochmal erklärt. Nee. Nee. Ah! Ah! Oh! So wird's gemacht, Baby! Ha! Junge, da war der Sprint. Da ist ein neuer jetzt einfach nur drauf. Ist da jetzt echt ein neuer Kuhfänger drauf? Da Das ist ein neuer geht? drauf.
Der erste war angeschlagen. Das, warte mal, das geht? Ja. Oh ja. Einsatzmesser. Wie, und kein Edelstein? Ah, puh. Hey, die anderen haben wenigstens noch Edelsteine gedroppt. Aber sorry, wenn der Sohn die PS5 hat, kannst du auch mitzocken. Er war bodenlos, Alter. Wie ich den genoscoped habe in den Kopf rein. Ach du Scheiße. Gottgleicher Gamer. Die kann man mitmachen. Texti kann einfach aufpassen. Einfach im Stream aufpassen und zuhören. Wer hätte es gedacht? Wer hätte es gedacht? Müde wie immer, aber sonst kann man nicht irgendwie schwören. Ach, Müdigkeit ist so überbewertet. Oh. Okay, dafür kriegt er ein W. Dafür kriegt er ein W. W ist in den Chat. Dafür kriegt er ein W. Ah, genotteto. Sein Mate fliegt auch gerade. Ja, der fliegt bestimmt zur Leiche. Hab ihn einmal. Krone. Wir stehen kurz vor Endgame. Es muss sein, es muss sein. Es tut mir leid. Es tut mir leid, Mann. Der QS ein Patch. So. Hallo. Oh! Ja. Hallo, Kronos. Wie geht's, wie steht's? Setzt euch. Hier ist es sicher. Hier ist es sicher. Hier könnt ihr speichern. Hallo, Teufelsfrau. Boah, Bushi, Alter. Ich weiß nicht, wann du das letzte Mal so viel Interesse an mir hattest. Ist crazy. Hallo, Edgar. Hallo, Lost. So. Leon Cosplay ist da, Leute. Immer eigentlich. Ja, ja. Aber man hat ja nie Zeit, außer es kommt genau das Spiel raus, worauf man Bock hat. Ich weiß doch, ich weiß doch, wie zwischenmenschliche Sachen funktionieren. So. Erfrischend. Hallo, Makuso. Ich weiß, Bushi. Ich zieh die nur auf. Sind jetzt endlich die Drops aktiv von Resident Evil? Kann man jetzt endlich den Mr. Raccoon holen? Energy ist auch voll getankt, aber nicht übertrinken, sonst bist du wieder bis 4 Uhr wach. Ey, no joke. Ey, Kronos, wann habe ich gestern meinen letzten Energy getrunken? Das war doch irgendwann um 15 Uhr? Oder ich lag trotzdem um 4 Uhr nachts noch wach. Ich weiß nicht, ob das daran lag, dass ich einfach voll gepumpt war mit Adrenalin, weil dieses Game mich einfach komplett gebumst hat. Oder an den 2 Energies. Oder beides. Oder beides, wer weiß. 1,4 Millionen Kanalpunkte kommen nicht von irgendwo, wenn du 4 oder 5 Jahre mein Nummer 1 Streamer bist. Boah. Aber da fehlt ein Jahr. Wer war ein Jahr lang dein anderer Lieblingsstreamer? Ey, why? Hallo, May. Schön, dich zu sehen. Es reimt sich ein bisschen. Wieso, why? Weil ich zocken möchte. Deswegen habe ich mich heute im Leon-Cosplay gemacht hier. Hello. Bin Nadi. komplett crank. Crank. Lasso enlurked a while vegan spoiler Stani Warum nicht ein dance. bisschen früh? Also, Entschuldigung. Ich hab noch einen langen Tag vor mir. Ich kann nicht so früh anfangen. Ich habe immer markiert. I know. Sind wir nicht sogar die Recaps durchgegangen, Bushriku? Sind wir nicht sogar die Recaps durchgegangen? Hashtag Fummel. Wir werden sowas von uns fummeln. May, denkst du, die Leute denken komisch über uns, wenn wir die ganze Zeit so reden? Na, oder? Hallo, Tag.
Gute Besserung, Nati. Dankeschön für 67 Monate. Fast die 69. Aber weißt du, was das Schöne ist, May? Dass wir uns beide keine Gedanken machen, was andere Leute denken und einfach Spaß miteinander haben. Ich hoffe ja, weil wir wissen, dass wir nur mit Augen fummeln. Naja, massieren ist ja auch irgendwo fummeln, oder? Massieren ist kontrolliertes Fummeln, May. Meinst du, diese Aussage passt? Massagen ist ein kontrolliertes Fummeln, weil man kontrollierte Bewegungen macht und nicht nur einfach. Man weiß es nicht. Wie weit bist du gekommen? Weit? Weiß ich nicht. Ich weiß nicht, wie viel ich noch habe. Hallo, Night of Hell. Du hast das Universum gerade gedribbelt. Schon irgendwie, oder? Ja, bei Massagen fümmelt man doch auch an den Schultern rum und so weiter. Und ist halt nur einfach kontrollierter. So, ich habe mir jetzt für 15 € das Deluxe-Kit gekauft. Geil. Auch wenn, ja, ich finde, digitale Deluxe Editions müssen noch echt ein bisschen besser werden. Aber nur ein paar kosmetische Sachen ist echt irgendwie. Hallo Benjamin, schön dich zu sehen. Ich hoffe, das wird kein Gym-Stream. Nee, das wird ein. Ich habe leider keine komplett schwarzen Handschuhe. Hätte ich komplett schwarze Handschuhe, dann hätte ich vielleicht ein bisschen mehr Leon-Vibes, aber ich nehme, was ich habe. So ein Ding. Du musst heute 13 machen, weil gestern nur 11 waren. Erstmal müsst ihr so lange wach bleiben. Erstmal muss der Chat überhaupt so lange wach bleiben, weil gestern um 1:30 Uhr war hier nichts mehr los. Tote Hose. Alle am Schlafen, Alter. Ich habe mit Raketen geschossen und gefühlt Atombomben gezündet und der Chat hat null Reaktion gehabt. Ist Theon. Kenne, hey. Junge, das ist aber. Du kriegst ja eine kaputte Zunge bei. Hallo Diegel. Ich wäre auch eingepennt. May war aber noch bis zum Schluss da. May ist goldig, Leute. Folgt auf jeden Fall auch bei May rein. Das ist ein Goldschatz. Ich lieb's immer mit der Schabernack zu machen und zu massieren. Einfach auf ihren Namen draufklicken und dann auf Folgen, Leute. Easy peasy. Es war To Be Fair Donnerstag. Ja, To Be Fair, es war Donnerstag. Ich weiß, habe ich ja gestern auch gesagt. Und French Pressen. Uns gegenseitig. Bin ich erst dran oder und dann du oder wie machen wir das? Weil zeitgleich French Pressen wird schwierig, weil wir können nicht unseren Kopf zwischen die Schenkel legen bei gegenseitig untereinander. Das wird schwierig. Wobei, doch, das geht. Gibt sogar eine Zahl für. Ich habe nichts gesagt. Erst ich, weil danach bin ich müde. Das ist okay. Hallo Poison. Wie geht's dir, meine Krankenschwester? Bushia. Ja. Ich hab gestern sogar gemerkt, scheiße, wir haben mal einen Ort vergessen. Wir haben ja den einen Container vergessen in Raccoon City, ne? Fuck. Ich habe einen Ort nicht erkundet. War ein bisschen spät. Hab das vergessen und ein bisschen gerusht, leider. Aber nicht schlimm, wir haben ja noch 2 Durchläufe. Ich weiß ja nicht, ob es daran lag, dass dort auch. Man merkt schon, dass unter der Woche natürlich um 1 Uhr nachts deutlich weniger los ist als an einem Samstag. Das merkt man. Als Streamer hat man dafür natürlich ein Auge. 2. Durchgang mit OG-Sounds. Ja, gucken wir mal. Wir aktivieren auf jeden Fall alle Bonussachen für Grace in Third Person und so weiter. Darf eben mal wieder in die Spätschicht. Wenn ich kann, schaue ich mal wieder rein und selber. Alles wunderbar. Alles tutti. Hallo Dina, was geht? Hab auch sogar schon Sport gemacht, Leute. Hab sogar schon Sport gemacht heute. Eigentlich hätte ich noch ein Fortnite-Video machen können, weil es gibt einen angeblichen Battle Pass-Skin. Was die Leute schon wieder als garantiert sagen, ja, das ist ein Battle Pass-Skin. Manchmal hasse ich die Fortnite-Community. Oder die Szene. 3 Nuggets essen und den ganzen Tag wach und Sport. Auf Nuggets hätte ich jetzt auch Bock. Bis eine Maschine gibt zu. Das auch. Themed Background. Yes, that's a Resident Evil themed background. And Streaming Setup. Du bist eine Maschine. Du bist selber eine Maschine, Bay. Du bist selber eine Maschine. Aber mach dich nicht kaputt. Ich kann das. Ich habe das gelernt. Ich habe gelernt,
Ich weiß gar nicht, wie ich das gelernt habe. Kam einfach. Es kam einfach, ne? Ich habe gelernt, tatsächlich mich komplett, dass es mir nichts ausmacht, auch teilweise 16 Stunden unter Dauerstress zu stehen, ohne dass es mir was ausmacht. Klar brauche ich danach auch meine Ruhe oder sonst was, aber irgendwie kriege ich das hin. Aber man hat sich gesteigert. Man hat sich gesteigert. Vor 6 Jahren waren meine Streams auch nur 4 Stunden und ich war danach voll ausgelaugt. Ich weiß noch so, die ersten YouTube-Streams damals, ich habe 2, 3 Stunden gestreamt und ich war richtig ausgepowert. Lag vielleicht auch daran, dass der Chat noch, dass die YouTube-Kiddies noch nerviger waren. Stani Rive make okay Stani dance Stani Popcorn. Vielleicht waren die YouTube-Kiddies damals noch nerviger. Vielleicht hat mich das ausgelaugt, aber ich weiß, dass 2, 3 Stunden Stream ich damals richtig ausgelaugt habe und ich war richtig K.O. Aber dann, ne, irgendwann waren 4 Stunden drin, irgendwann waren 5 Stunden drin, 6 Stunden, 8 Stunden und inzwischen 12 Stunden Stream. Ja, easy peasy aus dem Ärmel schütteln, ne? Nee, Buschrico, das sind auch die Subs sind hier auf dem Stream. Bei mir ist Stress komplett gefährlich wegen der Epilepsie. Ja, das muss natürlich jeder für sich bewerten. Und David, danke schön für Stufe 2 Sub im 11. Monat. Hallo Artemis. Mensch, Artemis, wir haben dich so häufig bei God of War gehabt. Gesnix, 75er Streak. Crazy. Ist das ein eigener Raum, ja. Ja, ist einfach nur ein kleiner, exklusiver Raum. Nichts super Fancyes. Ab und zu mal poste ich dort Twitch-Sachen rein, die Early Access sind, so zum Beispiel Emotes, Konzeptzeichnungen oder sonst was. Aber nichts super Crazyes. Da finden jetzt nicht irgendwie krasse Dialoge statt. Was ist das für ein geiles Outfit an? Ich bin Leon heute. Naja, nicht ganz. Nicht ganz. Nur nicht, dass ich wie 50 aussehe. Sehe nur nicht aus wie 50. Wären ja nur 30er. Ja, deswegen ist es auch nicht so teuer. Aber du bist Sub, Buschik, und mit Sub kannst du so oder so rein. Man sieht so aus wie Grace. Wie Grace muss man hübsch aussehen. Da fragt lieber die May. Die könnte eher wie Grace aussehen, nicht wie ich. Ist das nur der Subchat? Das ist der Subchat, ja. Ich glaube, der heißt auch Mitgliedraum, Bushi auf Discord. Ich glaube, da ist auch Mitgliederraum. Was? Ja? Guck mal, macht man bei dir ein bisschen so Straßenköter-blonde Haare oder vielleicht schon Richtung Silber? Schulterlang? Eine Brille? Hatte Grace eine Brille? Nee, Grace hat keine Brille. Die hatte nur am Anfang eine Brille. Und da gehst du voll fit? Wie Fries ist für Resis 9? Was Fries? Also wenn du wissen willst, wie es ist, angepinnte Nachricht über dem Chat. Ihr soll Cosplay machen. Ja. Hast du schon einmal. Du hattest schon mal so pinke Haare. Wäre das was eigentlich, May, wenn du Themen Bilder malst bezüglich solchen Spielen? Ich weiß nicht, ob du so Aufträge kriegst oder ob du das irgendwie freiwillig machst. Aber wäre nicht jetzt zum Beispiel, als Beispiel, wenn jetzt so ein Resi 9 kommt, was ja natürlich einen krassen Hype hat und eine große Fanbase, dass du dazu dann deinen paar Bilder malst oder sowas? Ist das bei dir drin oder bist du Oberkante? Wie Fries ist Resi 9? Wie Fritten ist Resi 9? What the fuck? Sprich Deutsch, Alter. Sexy sieht's denn aus? Na, dankeschön, Poison. Dankeschön, selber. Guck in den Spiegel. Ich mag gerne Spiel- und serienbezogene Bilder. Ich glaube, das wäre auch in deinem Stil auch ganz cool. Dann würden die Leute das auch feiern. Muss man natürlich nur mit Voraussicht quasi machen, wenn man weiß, so in 2 Monaten kommt das und das raus, dass man dann das so was macht, ne? Wenn du morgen in einem Resident Evil Teil aufwachen würdest, welchen Teil wäre es dann? Keinen? Keinen? Ist alles Tod und Verderben Gefühl. Weiß ich nicht. Edgar, gibt, glaube ich, keinen Resident Evil Teil, wo Sonnenschein ist. Vor allem, als was wacht man auf? Wache ich als Stanley dann im Resident Evil Teil auf? Ja, dann bin ich im jeden Teil tot. Das ist ja okay. Dann bin ich ja im jeden Teil tot. Ja, so oft die ganzen Protagonisten angebissen werden und was auch immer, kannst du nicht überleben.
Aber ich muss mich dann immer vorbereiten und ich schmeiß mich immer direkt an den Rechner. Ja, direkt an den Rechner schmeißen und anmachen ist aber auch meistens viel besser für die Komfortzone. Weil man sich nicht so viel Vorarbeit hat und einfach starten kann ohne Vorleistung, weißt du? Lazy 7 als MC. Na, es kommt drauf an, welche Regeln gelten, Andi. Gelten die Real-Life-Regeln, die wir haben, dann bist du in jedem Resident Evil bist du tot. Punkt. Kannst du mir sagen, was du willst? Weil so oft wie man als Charakter von irgendwelchen Zombies gebissen wird, bist du eigentlich nach 2 Bissen schon eigentlich mainly dead. So. Wenn die Regeln von dem Spiel gelten, dann ist Resident Evil 7 wirklich free, weil du bist ja eh im Pilz gefühlt. Kannst dich ja eh heilen, indem du einfach Wasser drüber kippst, von daher kannst du gar nicht sterben. Ich würde gerne mal Frieren-Cosplay machen. Ja, Frieren, ich liebe Frieren. Ich muss Frieren weiterschauen, ich habe schon... Ich will zu Frieren kuscheln. Frieren ist voll der Kuschel-Anime. Am besten so mit jemandem Hand in Hand, in den Arm und dabei was und dann Frieren gucken. Das ist so ein Wohlfühl-Anime, wo man wirklich einfach entspannt kuscheln kann miteinander. Nicht nur das, sobald ein Schnitt kommt in einer Krankheit, die die Penner haben, sind wir dann, ja. Ja, genau. Also wenn Real-Life-Regeln gelten, dann ist jeder Resident Evil-Teil für uns definitiv 100%iger Tod. Also, selbst wenn wir der Main-Character sind und trotzdem die Real-Life-Regeln gelten, bist du auch als Leon instant tot. Das. Andi, du kommst noch in das Alter. Du kommst noch in das Alter, wo du einfach die Wohlfühlatmosphäre irgendwann genießt. Ich will seit Jahren nur July in April rewatchen und das ist auch so kuschelmäßig. Bisher kam noch nicht die richtige Leute. Komm noch, Artemis. Komm noch. Für uns beide. Für uns beide. Ich würde aus Reflex sterben. Was ist das denn für ein Reflexpfingsten? Heute ist der wärmste Tag. Heute ist richtig warm, ne? Ich habe sogar Sonne heute. Die Sonne schien auch sogar auf mir drauf, Leute, als ich die Mülltonne reingeholt habe. Crazy. Ja, gib dir noch Zeit, Andi. Andi, mach dir mal einen Kalendereintrag. 20 Jahre in der Zukunft ab jetzt. Also 2046. Und dann schreib mir mal auf Insta oder komm auf Twitch wieder vorbei, wenn ich das streame. Und sag mir mal Bescheid, ob du inzwischen chillige Animes wie Frieren oder so. Schutzreflex einfach sterben. Ist ein Reh. Die Safe Room Musik ist nicht so geil. Die Safe Room Musik ist nicht so geil. Ja, Leute. Wenn ihr euch schon ein bisschen umgeschaut habt, in den Titel geguckt habt oder in die angepinnte Nachricht über dem Chat, seht ihr, wir haben heute um 18 Uhr ein Grover Giveaway. Das heißt, ihr könntet sogar eine PlayStation 5 gewinnen, um vielleicht sogar Resident Evil zu spielen. Oder eine Switch 2. Je nachdem. Ich weiß gar nicht, ob das im Preis inbegriffen ist. Nur mit Vorsicht genießen. Aber man kriegt auf jeden Fall 1 Jahr lang kann man ein Gerät mieten. Was auch immer euer Herz begehrt, in einem bestimmten Preisrahmen. Das erzähle ich später. Deswegen seid 18 Uhr beim Giveaway dabei. Damit ihr da nichts verpasst. Ich würde mal sagen, wir lassen noch ein bisschen die Menschen eintrudeln und dann springen wir auch schon rein, oder? Dann werden wir heute safe das Story-Finale haben und können auch schon unseren zweiten Run starten. Aber wir müssen auch noch unseren Bingo-Schmingo machen, ne? Lass uns unser Bingo-Schwingo machen, weil da sind gestern noch definitiv ein paar Punkte dazugekommen. So, Zombie-Hunde raus. Kampf während Fahrt. So, das hatten wir auch. Okay. Oh, es wird, Leute. Wenn am Ende ein Sonnenuntergang kommt, haben wir ein Bingo. Oder wenn Wesker returns, dann haben wir auch Bingo. Die Felder werden voll, Aber tatsächlich hatten wir bisher noch keinen Gegnerboss mit riesigen Augen am Körper.
Hallo Niki. Siehst du, Andi, und genau diese toxische Art verhindert das alles noch. Deswegen in 20 Jahren wirst du nur ein bisschen reifer. So früh online gar keine Chance, VOD zu Ende zu gucken. Ja, ganz entspannter Start, Alec. Ganz entspannter Start. Wir lassen erstmal die Leute reinkommen, bevor wir direkt reinspringen. Wurde nicht die Anlage zerstört? Ja, theoretisch ja. Ich lasse es noch ein bisschen offen wegen der Nuke. Ich hätte auch Bock eigentlich auf eine Nuke, aber theoretisch wurde eine Anlage mit zerstört, ja. Ba, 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 ba. Resident Evil 6 Stunden? Nie im Leben haben wir nur 6 Stunden gespielt. PlayStation, was mit dir? Ja, safe mehr als 6 Stunden auf dem Tacho. Schnorr, Stufe 3 und 60 Morde. Warum ist das so laut? Warum ist das so laut? Ich gehe jetzt im Village, wünsche mir Glück, mein erstes richtiges Horror-Game. Das ist so crazy, dass die Leute teilweise noch nie mit solchen Games in Berührung kamen. So ein Bingo-Für-Game ist ja voll die geile Idee. Ja, das Ding ist halt, Resident Evil hat schon so viele Teile, Artemis, dass man schon fast predikten kann, was passiert. Es gibt einfach so immer die typischen Klassiker, die in jedem Teil vorkommen. Und schauen wir mal. Ich hab mit 12 Resi Biohazard gespielt. Du meinst Teil 7. Weil Biohazard ist der japanische Name für Resident Evil. Biohazard ist der japanische Name für Resident Evil. Ich hab meine Lily Streak leider verloren. War schon... Nein. PS4. Ja, die haben den 7. Teil nochmal so als Untertitel Biohazard, aber das ist eigentlich nie relevant gewesen, muss ich sagen. Aber in Japan heißt tatsächlich Resident Evil schon seit Teil 1 Biohazard. Und vielleicht haben die versucht mit Teil 7 die Reihe ein bisschen umzubenennen. Vielleicht haben die versucht, das Richtung Biohazard zu schieben, aber haben es gelassen. So, ne? Dankeschön für 19 Monate. Dankeschön. So, wer braucht einen Sub? Ihr Schnuffelpappe braucht den Raccoon. Ist das jetzt endlich aktiv, Lecky? Ich habe das vorhin gefragt. Haben wir jetzt endlich die Drops aktiv? Muss ich das in den Titel packen? Mann, in meinem Titel ist schon wieder so viel drin, Mann. Das überfordert doch. Hatte Meldung über den Chat. Ja, perfekt. Dann komm. Gestern, weil um 0 Uhr war es noch nicht aktiv. Gestern um 0 Uhr war es noch nicht aktiv. Ich finde es cool, dass Assassin's Creed Shadows immer noch Updates kriegt und neue Features. Resi 7 hatte ja auch nicht den klassischen mit C, ja. Das einzige, Spielst du es heute fertig? Harpan normal Bock auf den Stream. Na claro, Speedy. Schau mal, Titel und alles. Alec, danke für verschenktes Sub an Darf Gustav. Eines der vielen Gründe, warum mir Teil 9 sogar besser gefällt als Teil 7 und 8. Abonnement der Stufe Tier 1 geschenkt. Hallo, geht's Suppe. Eines der Gründe, warum mir Teil 9 besser gefällt als Teil 7 und 8 und von vielen Dingen, ist tatsächlich die Main Character. Ethan als Main Character ist ultra langweilig. Ist ein arschlangweiliger Charakter, finde ich. Ich finde, der hat null Persönlichkeit, der hat null Tiefe, der ist gefühlt... Die Story rund um Ethan, die war nice. Mit Mia und seiner Tochter, Rose und was mit ihm passiert ist, die war nice. Die Story rund um Ethan war cool. Aber Ethan selber als Charakter ist mir so egal. Ich hatte das Gefühl, Ethan existiert auch gar nicht, weil du ja auch lange Zeit den nie gesehen hast, ne? Das kommt auch noch hinzu.
Ethan hat gefühlt nie existiert irgendwie. Keine Ahnung. Nee, Müll ist Quatsch, Bushiko. 7 ist schon geil. 8 ist ein bisschen schwächer als 7, aber die 2 Teile sind schon mega. Das als Müll zu bezeichnen, da muss ja schon vieles schief laufen. Aber die Leute schmeißen ja instant irgendwie das Wort Müll rein, sobald irgendwie zweimal jemand oder 2 Sachen einem nicht gefallen oder so. Also damit ein Spiel Müll ist, muss sowas wie bei Pokémon passieren. Das muss sowas wie bei Poppy Playtime passieren. Wovon 4 Spielstunden 2 langweilig waren. Also 50% des Spiels waren scheiße. Irgendwas sowas. Ich meine, selbst Concord war gut in dem Sinne. Auch wenn das Internet nicht verstehen will, aber... Wer das selbst 7 nicht spielt, Max mit der Ego nicht. Ja, doch, das gewöhnt man sich dran. Da gewöhnt man sich dran. Ich meine, guck mal mit Grace. Mit Grace... kann man das schon holen? Schließen Sie Briefe aus dem Jahr 1998 ab. Haben wir eigentlich bisher einen einzigen Brief gefunden, Bushi? Sind das diese Briefe von Meryl gewesen? Irgendwie das Gefühl... Ich habe irgendwie das Gefühl... Ich glaube, ich habe noch nie ein wirklich schlechtes Spiel gespielt. Ja, es gibt Spiele, die sind schlechter im Vergleich zu anderen, aber ein wirklich, wirklich schlechtes Spiel... Ja doch, ich habe schon schlechte Spiele gespielt, kein Problem, das definitiv. Die Briefe haben das OG-Design, wenn ich jetzt richtig... Du bist ja jetzt erst im Revier. Achso, kommen die erst im Revier? Ja, okay, dann. Ja, okay, dann... Schaut mal auf die rechte Hand, Leute. Da ist ein Ring um seinen Finger. Ihr seht das gar nicht. Schaut mal auf die rechte Seite. Leon hat einen Ring um den Finger bei der Konzeptzeichnung. Ich meine, das ist eine Konzeptzeichnung, ist kein 3D-Modell. Aber die Hand haben wir bisher in-game noch nie gesehen. Lul. Niki, das sind Collectibles, ja. Die kannst du sammeln. Was war dein schlechtestes Spiel, was du jemals gespielt hast? Keine Ahnung. Ich habe zu viele schon gespielt, Xay. Ich habe ihn einen Antrag gemacht. Vielleicht ist es Sherry. Vielleicht hat er Sherry geheiratet. Eigentlich hat er nur 3 Love Interests mögliche. Sherry, Claire oder Ada. Aber am Ende wissen wir alle ganz genau, Leon ist bestimmt mit Daddy Wesker zusammen. Kleiner Spoiler zu gestern. Falls ihr quasi die 60% des Spiels nicht gespoilert haben wollt, der Kampf gegen Gideon. Oder Anführungsstriche der Kampf. Ich fand den ein bisschen enttäuschend. Also auch eines der Minuspunkte, die ich dem Spiel geben musste. Ich fand Gideon so an sich irgendwie als Antagonisten und als Bösewicht schon sehr interessant. Hat er schon eine gewisse Aura. Und dann machen wir ein Motorrad-Battle gegen den Pisser. Dann machen wir ein Motorrad-Battle, wo wir dann den von der Klippe... Der fährt auf einmal ein Dirtbike. Ich weiß nicht, das hat... der lebt wahrscheinlich eh sowieso noch, aber... Der ist nicht tot, aber... Dieses Motorrad-Battle war irgendwie weird. Das war irgendwie weird, dieses Motorrad-Battle. Das hatte irgendwie nicht zu Gideon gepasst. Der war bisher immer so ruhig, so ein Schrank, und auf einmal fährt er ein Motorrad gegen Leonid. Niso, danke schön für den verschenkten Zapansnicke. Hallo Depper, lies mal die angepinnte Nachricht über den Chat. Haben wir extra angepinnt, weil die Frage schon 2000 Mal kam. Wir haben bestimmt schon gezählt, oder? Können wir beim nächsten Spiel zählen, wie oft die Leute mich fragen, wie ich ein Spiel finde? Also es geht locker in den 100er-Bereich. Und vor allen Dingen, wenn wir die angepinnte Nachricht nicht haben, wird das wahrscheinlich noch viel mehr sein. Weil viele lesen es ja trotzdem, ohne dass wir es mitbekommen. Tja. Hauen wir noch ein bisschen.
Social Media raus. Und dann würde ich sagen, rein in den Bums, ne? Hallo, Jero. Jetzt sind die Drops aktiv, interessant. Yay, Twitch hat's geschafft. Ja, jetzt sind die Drops aktiv, Leute. Ein verschenkter Sub oder selber resubben, ohne Twitch Prime. Ihr könnt Twitch Prime trotzdem da lassen. Aber wenn ihr Twitch Prime schon abonniert habt, müsst ihr einen Sub verschenken. Gibt es den Mr. Raccoon als Badge vor dem Namen? Ich soll ein Trinkspiel machen, wie oft die Frage kommt, einen Shot trinken, das überlebe ich nicht. Das überlebe ich nicht. Also es gibt so ein paar Sachen, da weiß man schon von Anfang an, dass die Standardsachen gefragt werden. Und nehmt das auch nicht böse, ne? Ich meine, ich mache das lang genug. Deswegen habe ich gestern, bevor ich Resident Evil überhaupt gestartet habe, habe ich schon direkt eine Nachricht im Chat angepinnt. Stan findet das Spiel gut. Stan hat das Spiel einen Tag früher bekommen, weil er Creator ist, weil das immer die gleichen Sachen sind. Egal welches Spiel, es sind immer die Basic-Fragen. So, warum kannst du das schon spielen? Ich muss bis morgen warten. Ja, willkommen auf Twitch, das ist Standard hier fast. Ohne das böse zu meinen oder sonst was, aber man muss schon echt Twitch, glaube ich, Neuling sein, um das nicht mitzubekommen. Wichtig, Prime geht nicht bei den Drop. Genau, für den Mr. Raccoon gibt es den Drop nicht. Wo ist eigentlich der Raccoon? Ich sehe den weder bei Bushi noch bei Niso. Ich muss leider raus, in die Natur verpasse ich den ganzen Peak. Schade, aber Natur ist auch schön, gerade bei schönem Wetter, ne? So, was machen wir? Was machen wir da? Irgendwelche lustige Memes mit Leon? Ist ja nicht. Wäre mal lustig. Drex Werbung Kappa. Jero, Dankeschön für Twitch Private 34 Monate und Artemis 6 Monate im Voraus. Und 3 Jahre voll, Artemis. 3 Jahre einfach voll gemacht. Einfach so nebenbei. Wieder dran erinnert. Heute schon Bock, heute anzugrillen. Irgendwie schon. Irgendwie schon. Ich muss mal Leute einladen zum Grillen. Ich muss mal Leute, So. Das ist raus. Um 14 Uhr wieder Fahrstunde mit Apple CarPlay. Bock so sehr bei diesem Wetter. Wieso mit Apple CarPlay? Also einfach Musik oder was? Benutze ich eigentlich auch Chatterino für den rechten Bildschirm? Was bringt mir das, Bushi? Was bringt mir das? Erstmal das. Zweitens kommen immer wieder neue Features hinzu bei Twitch, die dann bei den Chatprogrammen nicht funktionieren oder nicht gezeigt werden. Deswegen einfach das Chat-Layout von Twitch reicht doch. Was hat Chatterino, was das normale Twitch-Tool bzw. Chat-Tool von Twitch nicht hat? Ich sehe alle Emotes, ich sehe alle Subs, ich sehe alle Stream-Serien, ich sehe alle Hype-Punkte-Einlösungen. Kein Feature, was man vermisst, man sieht das Ranking. Chatterino ist zum Modden besser. Das kann sein, das ist. Aber ich habe ja nur einen einzigen Stream, meinen eigenen, und ich glaube auch als Zuschauer ist das ganz nice, gerade wenn du mehrere Streams hast, dann hast du so Tabs, wo du wechseln kannst. Als Zuschauer ist das auch nice, aber wenn du gerade selber streamst, bringt dir Chatterino gar nichts. Ich hab's mal probiert und das hat mir wirklich 0 Vorteile gebracht im Stream. Aber du siehst nicht meine Namensfarbe. Ich sehe deine Namensfarbe so, wie du die auf Twitch eingestellt hast. So, wie du bist. Ich könnte jetzt noch die 7TV-Namensfarben aktivieren, aber das macht immer ein bisschen Sachen buggy. Doch, Bushi, das kann ich sehen. Ich muss das, wie gesagt, wenn ich 7TV aktiviere, dann sehe ich auch deine Farbe. Da brauche ich kein Chatterino für. Da brauche ich kein Chatterino für. Alter. Ich habe noch nie in einem Resident Evil Teil tatsächlich alle Herausforderungen gemacht, ne? Noch nie. Boah. Schließen die Hauptstory ab, ohne Kräuter oder Arzneispitzen zu verwenden. Ja, das wird unser New Game Plus Run sein.
Unter 4 Stunden, ohne Heal, ohne nix, ohne gar nix. Schauen wir mal, ob wir das hinkriegen. Diese Uhr von Leon, ne, die kostet 2000 Euro, die Schweine. Kostet einfach 2000 Euro, ja. Dann können wir mit Apokalypse filtern. Also wir werden auf jeden Fall ein paar Sachen aktivieren dann, wenn wir New Game Plus machen, ne? Unter anderem hier Lady Dimitrescu. Oder die beiden. Beides eigentlich geil. Eigentlich beide Outfits geil. Leon im Apokalypse-Stil sieht auch richtig nice aus. Sieht sogar ziemlich originalgetreu aus. Ey, so eine schwarze Jacke habe ich da, die er anhat. So eine schwarze Jacke hätte ich. Noir ist ganz nett. RA4-Look ist auch ganz nice. Aber Apokalypse sieht sexy aus. Ja, aber das kommt doch alles. So. Was sagt ihr? Weiter geht's. Alle ready? Alle frisch geduscht? Ah, schön. Oh, für die Leute, die gestern früher schlafen gegangen sind, wir sind hier angekommen und es ist... Alter, das ist so... Man muss das einfach in sich... Ich habe das gestern... Ich stand hier einfach, ich musste das erstmal aufsaugen. Die Musik dabei, diese Rückblenden, das Welcome Leon Schild. Boah, hier kam so viel Nostalgie zusammen. Ihr müsst ja vorstellen, das letzte Mal, als wir in dieser City waren, mal unabhängig von dem Remake, ist ja fast 25 Jahre her. Wo ist hier? Die Polizeistation aus Resident Evil 2. Das ist das, was wir vorher gespielt haben, Niki. Wir haben ja vorher Resident Evil 2 gespielt mit Mr. X und so weiter. Und wir sind 1000-mal diese Treppen hier durchlaufen und was auch immer. Und jetzt steht man einfach nach so vielen Jahren wieder hier. Hier ist sogar noch die alte Schreibmaschine, wo man gespeichert hat. Ist das geil. Ist das geil. Moin, Dragonite. Nee, kann man nicht raus, Bushi. Dachte ich mir aber schon. Nee, hier musste man auch so oft schon diesen Schalter umlegen, um dieses Gitter hochzumachen. Oh. Bloß kriege ich das nicht auf. Es ist hier so viel Nostalgie gerade drin, ne? Bei mir war es das letzte Mal vor 5 Monaten DVD. Ja, aber es hat trotzdem irgendwas, wenn man so einen Ort 30 Jahre in der Zukunft erlebt, weißt du? Und wie gesagt, Fortnite-Kiddies sind so nach einem Jahr, alte Map brauchen wir wieder. Hier sogar noch das alte Puzzle. Das war ein verrücktes Rätsel. Ah, ich lieb das. Ich lieb das. Ich lieb das, dass du das auch noch alles kommentiert so. Okay. Ja, viele Durchgänge sind leider gesperrt, aber geil, Alter. Aber noch geilo. Es gibt eigentlich basically nur einen Durchgang aktuell, ne? Weil das Tor ist geschlossen, wobei da gibt es einen Hebel. Bitte funktioniere. Na, ist die Sicherung immer noch nicht drin? Keep out. Mist, wie kriege ich das auf? Hast du schon mal aufgekriegt, Leon. Hast du schon mal aufgekriegt. Kriegst du nochmal. Was denkst du, wirst du dafür brauchen? Jetzt für einen Abschnitt? Also nicht. 3 Stunden? 4 Stunden? Das alte Büro. Das alte Büro, wo wir... Selbst das Ding ist offen. Oh mein Gott, das ist... Ich muss das gerade einfach aufsaugen, ne? Selbst die Namensschilder sind noch da. Marvin! Hey, Lieutenant Brown. Held der Gerechtigkeit, sind Sie bereit, die Pflicht ruft. Ernährungsspezialist Neil, sind die Pizzen Elliot, was steht Sie mit den künstlerischen Begabungen? Noch letzter Punkt. Achten Sie darauf, dass der Chief nichts von der Willkommensparty erfährt. Wir wollen ja nicht, dass der junge Kennedy gleich ins Visier nimmt. Anna. Kennedy. Melde mich zum Dienst. Boah. Das ist so cool. Ist auch irgendwie eigentlich nice, dass sie so lange damit gewartet haben. Das hat nochmal irgendwie einen ganz anderen Impact, wenn man wirklich so lange nicht mehr hier war. Als dass man das nach ein paar Monaten oder so wieder, oder eben direkt im nächsten Teil nochmal macht, weißt du? Der offene Tresor. Natürlich ist er offen, wir haben ja auch alles gelootet. Hier lag das Welcome Leon. Hier draußen war immer der Waffenschrank, ne? Ja. Da ist das Safe Room.
Aber auch kaputt. Hier waren immer Lurker in dieser Gegend, ne? In diesem Gang war das eines der Serum. Schau mal auf dem Boden dort. Ich seh nix. Ich seh nix. Wisst ihr, ich habe die alten Rede nicht gespielt und kenne die Map von DBD. Geil, ne? Ja, weil die Polizeistation einfach mega ikonisch ist. Hallo, Papo! Da liegt ein L vorm Schrank. Ich seh nix. Ich seh nix. Ein L. Ist der Chief. Aber der folgt auch bei Papo. Papo verfolgt hier Razy auch gerade ganz gespannt. So, und dann hier links war der Automat, ne? Genau. Meinst du, die Automaten funktionieren endlich? Oh, der Durchgang ist offen. Ich glaube, der war sonst immer gesperrt. Spind verschlossen. Verschlossenes Rolltor. Oh. Oh Gott. Marvin! Hallo. Sattel. Mögen Sie Ruhe finden. Der Durchgang hier. Los, nein, dann kriege ich das nicht auf. Bitte was? Ich habe gerade was rascheln gehört, oder? Das Gameplay ist auch nicht. Nee, das ist auf allen Plattformen. Selbst auf Switch 2, Papo. Aber Switch 2 ist gefühlt ein Downgrade. Ach du Scheiße, der liegt immer noch. Ja, siehst du, das hätten die mit Marvin auch machen können. Der Unterkiefer fehlt. Das war eines der Leichen, die nie aufgestanden sind. Bist du in Raccoon City? Ja. Da ist eine Leiter. Wo kommt die denn her? Wo kommt die denn her? Die ist neu. Den Teil haben wir nie erkundet. Ah, hier kommt man raus. Diese Abkürzung hat nie existiert. So verrostet wie das ist, bewegt sich das Siebe. Ja, brauchst auch nicht mehr. Das Pferdchen ist aus dem Stall. Die Bibliothek. Ah. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Und dann die alten Räume hier mit den Symbolen hier. Stabil, dass die Klamotten nach 30 Jahren noch stabil da sind. Ich glaube, Klamotten zerfallen auch nicht so schnell. Wobei, doch, Klamotten zerfallen schon recht schnell, ne? Stars Büro. Das ist da, wo man den USB-Stick benutzt hat, ne? Ja. Die Jacke hängt auch noch. Hier. Wie hier. Irgendeine Amerika-Fahne. Viel Spaß beim Löwen, ihr zwei. Barry. Redet er sie wieder mit sich selber? Ich mache diesen Ort auch gerade echt langsam, damit man einfach so ein bisschen das Ganze... Das Bild. Da ist Barry, da ist Wesker mit der Sonnenbrille, da ist Jill, da ist Chris. Ah, geilo. Das hatten Sie nicht verdient. Stars-Mitglieder. 24.05.1996, Leute. 30 Jahre her. Schlechteste Sondereinheit, die ich jemals gesehen habe. Ist das von Jill? Das ist von Jill die Mütze, oder? Das ist doch von Jill die Mütze. Neues Bild. Da, wo die Tafel ist. Viel Spaß beim Lösen, ihr zwei. Schulungsplan für den Neuen abliefern. Barry to do. Jill am Schießstand treffen. Die Mädchen vom Fußball abholen. Pünktlich sein. Fehlendes Buch aus der Bibliothek finden. Super wichtig. Bibliothekarin ist schon stinksauer, weil letztens hat sie den Captain ausgeliehen. Jemand hat den PC bewegt. Und den Monitor geklaut. Da war eigentlich ein Monitor. Und ein Koffer. Ja, okay, schon wieder so ein... Okay. Buchstabenrätsel wie im alten Stil.
Ich weiß. Ich glaube nicht, dass der Monitor 60 Hertz hat. Oh, die Gesundheitstasche. Meinst du, da ist noch was drin? Da ist wohl kaum was drin. Das ist die Tasche von Rebecca, ne? Das ist die Tasche von Rebecca. Rebecca hat man auch echt zu selten gesehen. I love it. I love it. Aber unten haben wir auch noch einen Gang, ne? Da zum Beispiel. Da links war ich auch noch nicht. Aber lass erstmal die Bibliothek erkunden. Wo Mr. X immer durchgelaufen ist. War doch ein Mr. Raccoon. War anscheinend hier in der Bibliothek. Ich denke mal da oben. Dich kenne ich doch. Ah, Wagenheber. Ja, wir können endlich den Wagenheber selber mitnehmen. Zurück zum Rolltor. Ja. Geil. Dann komme ich wieder oben raus. Habe ich hier 2 Raccoons? Ich höre irgendwie 2, glaube ich. Hat Leon gelernt, endlich mal über Bücherregale zu springen, auch wenn da eine kleine Lücke ist? Frage für einen Freund. I love it. Aber ich muss den Energy kurz wegbringen, Leute. Mal kurz essen. Perfekt. Basic steht eigentlich im Titel. Welcher Drop? So, ich höre doch hier die ganze Zeit irgendwo einen Mr. Raccoon. Oder? Aber eigentlich sind die recht leicht zu sehen. Wo ist der Pisse? Bulldog und dazu streamen. Gönn dir. Hallo Redemption. Wir machen einen entspannten Start. Noch nichts super crazyes, wobei eigentlich diese Stelle alles andere als entspannt ist. Find's geil, dass sie an die Kleinigkeiten denken. Ah, doch, andere Entwickler hätten das bestimmt auch gemacht, Pfingsel. Wurde schon oft gemacht, aber wäre auch doof, wenn nicht eigentlich, eher gesagt. Ich höre doch die ganze Zeit. Ja.
Also wenn wir hier rausgehen, hören wir die nicht mehr, richtig? Auf dem Dach? So hört man es am lautesten. Komischerweise, wenn ich nach oben gucke, hört man es am lautesten. Ah, es wird lauter. Jetzt nicht mehr. Nee. Die Ortung gerade ist ein bisschen kacke. Es hört sich so an, als ob der genau hier irgendwo ist. Oder? Welchem Schrank oben in der Regal? Es hört sich gerade voll an, als ob er da ist, ne? Als ob er neben mir ist. Aber irgendwie ist die Ortung gerade. Hä? Gemacht. Ich war eigentlich bisher nie so kompliziert. Habe ich mein Headset falsch auf? Tatsächlich? Tatsächlich? Links und rechts vertauscht. So. Jetzt. Jetzt kriegt man das geordnet. Anscheinend das mittlere Regal. Aber auch da sehe ich nichts. Weil die sagen, als ob der da drin ist irgendwie. Oder? War der doch. Oh. Da! Holy shit. Hammer. Endlich. Endlich. Also der war ein bisschen besser versteckt als alle anderen bisher, muss ich sagen. Da muss man wirklich zwischen den Bücherregalen gucken. Sonst war der immer gefühlt direkt vor der Nase. Also wenn Bingo ein Update seid, oder? Wir haben die Sachen von gestern noch durchgestichen, ja. Wie die Hunde und die Fahrt. Wir brauchen nicht mehr viel für ein Bingo, Schmingo. Für ein Bingo, Badingo. Warte mal, konnte man da nicht irgendwo auf den hohen Gang rauskommen? Ja, da war das so. Entrostet. Hier müssen wir noch einen Raum erkunden, bevor wir in die andere Richtung gehen. Was? Was? Was für ein Boing, Boing, Boing? Hat gerade irgendjemand einen Sound eingelöst? Was? Was für ein Boing? Da ist schon wieder einer am Automaten. Was ist mit diesem Automaten, Alter? Warum grabschen diesen Zombie... Ey, diese Zombies sind geiler auf diesen Automaten als die ganzen Frauen auf Leon, ne? Es ist so crazy, wie die Frauen auf Leon durften. Und die Zombies fummeln an diesem Automaten schon jetzt über 2 Jahrzehnten hinweg. Aber was war das für ein Boink? Was war das für ein Boink-Shit? Da ist noch einer. Seht ihr, das meine ich? Eigentlich sind die leichter. Klippt mal bei PS5, ob es im Spiel war. Das muss im Spiel sein. Da hat doch keiner einen Soundeffekt eingelöst. Das hat sich aber so mega out of place angehört, ne? Das hat sich null angehört, als ob das im Spiel war.
25. Aufgrund der plötzlichen Ausbruchs haben wir in der Polizeistelle eine Schutzunterkunft eingerichtet. Sämtliches Polizeipersonal hat sie die Sicherheit der Bürger zu gewährleisten. Nachtrag. Einer der Unterbrachten griff uns mitten in der Nacht an, wobei ein Beamter getötet und 3 verletzt wurden. Der Täter wurde umgehend gefesselt. Wir vermuten, dass ihm aufgrund der enormen Stresses die Nerven durchgegangen sind. Der Mob hat die Station angegriffen. Es gab mehrere Tote. Einige von uns konnten zwar hinter der Sicherheitstüren flüchten, aber wir sind umzingelt und können diesen Ort nicht verlassen. Wir sind nicht sicher, ob wir eins der Funkgeräte reparieren können und sich von der Außenwelt abgeschnitten. Im Westflügel kam es gegen 13 Uhr erneut zu einem Angriff mit 12 Toten. Es gibt nur noch wenige Überlebende. Hier versinkt alles langsam in Chaos. Yep. So, aber war nicht das Bild von Barry hier irgendwie? Oder war das Rätsel von Barry mit dem Boing Boing? Also eines der Bilder hat ja gezeigt hier bei dieser Tafel, glaube ich. Ne? War noch eine Aktion. Nee. Nee. Da! What the fuck? Da war doch gerade was aus der Mauer. Hä? Da war doch gerade was aus der... Was boingt hier gerade? Nee, Bushiko. Wenn du diese weißen Punkte meinst, das ist keine Interaktion. Ich weiß nicht, was du hier siehst, aber hier ist keine. Viel interessanter finde ich gerade diesen Boing Boing. So ein Gummiball. Da! Es ist fucking Mr. Tofu! Es ist fucking Mr. Tofu! Nein! Oh mein Gott, ich will einen besseren Blick auf den erhaschen. Er klippt das schon mal, falls wir den nicht wiederbekommen. Als ob, das ist doch ein Easter Egg. Eines von den 5000 Easter Eggs laut TikTok. Weil jede Sekunde gibt es ein neues Easter Egg. Dumme Hunde. Das ist ein Fotomob. Nee, leider nicht. Leider nicht. Gibt es ein Achievement, wenn ich den anschieße oder so? Anscheinend kann ich den... Da. Hehe, da ist Mr. Tofu. Eines der Bonus-Charakter aus Resident Evil 2. Ey, wie random in der Polizeistation beim Besprechungszimmer. Okay, das können wir jetzt klippen. Jetzt hatten wir einen besseren Blick auf den. Und haben den sogar angeschossen. Jetzt weiß ich aus, was hier boingt. Aber wie random ist das? Warte, ich guck mal, ob ich den noch anders triggern kann. Weil es scheint ja zu triggern, wenn man irgendwie das Zimmer betritt und dann da zu der Mauer läuft, ne? Wie absolut random das ist. Okay. Jetzt Barry Schatzsuche, ne? Einmal unter einer Amerika-Fahne. Doch, da war eine Aktion, da kannst du raufklettern. Hä? Da kann man raufklettern? Jojo. Danke, Bushi. Ja, okay, das ist Teil des Barry-Rätsels. Ja gut, der Prompt ist unten, das Raufklettern, ne? Nicht dieser Kreis. Weird. Okay. Spinnschlüssel. Brauchten wir einen Spinnschlüssel oben? Ach nee, für den verschlossenen Spind. Ja. Und oben brauchen wir 3 Buchstaben, ne? So. Machen wir mal auf. Gucken, was Jojo so versteht. Es ist wirklich eine Jojo, oder? Nee, Street Fighter. Das ist ein Street Fighter Poster, oder?
Raccoon City Zoo Tickets. Viel Spaß und sagt nicht, ich hätte euch nicht was geschenkt, Barry. Oh. Barry ist schon ein Süßer. Stars Talisman. Erhöht die Vollkraft, aber reduziert die Stabilität beim Zielen. Das ist egal. Welche Waffe hat noch kein Talisman? Welche Waffe hat noch kein Talisman? Oh wow. Wir können das nur an der Uzi anbringen. Na dann. Na dann. Nix. So, und was ist da für ein Poster? Ist doch Street Fighter, ne? Ja. Street Fighter Alpha. Geil. Und eine PlayStation 1. Oh mein Gott. Mega Man 8. Street Fighter Alpha. Resident Evil 1. Die OG-Geschichte, ne? Das ist aber keine PlayStation 1. Das ist ein Sega Saturn, oder? Das ist doch eine Sega und keine PlayStation. Oder ein Sega Genesis. Das sind doch die 3 Knöpfe da. Das war doch ein Sega Genesis. Aber das hat ein Laufwerk. Warte, das muss ein Saturn sein, oder? Hä? Oh mein Gott, ich liebe diese ganzen Details hier gerade. Könnt ihr auch das klippen mit Mr. Tofu? Ich werd TikTok so zuspammen. Apropos TikTok, Leute. Ich glaube, ich bin einem Mysterium auf der Spur. Ich habe ja gestern einen Clip hochgeladen, wo ein Zombie mich mit der Kettensäge zersägt. Clip sie oben. Danke dir, danke dir. Ich habe ja gestern einen Clip hochgeladen, wo man die Death-Scene sieht, wie man Leon von der Kettensäge zersägt. Ne? Klassiker in Resident Evil. Diese Kettensäge gibt's überall und was auch immer. Die Leute waren sauer, oder sagen wir mal, so ein paar waren sauer und haben gesagt, ey, wieso spoilerst du? Und ich dachte mir, hä? Das ist eine Kettensäge-Szene. Die Kettensäge hat man auch im Trailer gesehen. Was soll daran jetzt ein Spoiler sein? Habe ich dir jetzt die Geschichte erzählt oder was? Stinknormale Gameplay-Szene, was man nicht schon in irgendwie zig Trailern gesehen hat. Nur, dass man jetzt die Todesanimation wirklich gesehen hat, ne? Und ein anderer Clip aus der Straßenszene, da war nichts davon. Und dann habe ich drüber nachgedacht. Warum ist bei dem Clip, wo die Straßenszene zu sehen ist, wo ich die Magnum benutzt habe, hat sich keiner beschwert über Spoiler? Aber bei der Szene mit der Kettensäge schon. Und ich glaube, nach ein bisschen Überlegung habe ich die Antwort gefunden. Und zwar ich habe die Dummheit der Menschen in die Gleichung reingepackt. Und ich bin mir mit 90%iger Sicherheit Sicherheit. So, irgendwie so. Sicher, dass diese Vollpfosten dachten, ich habe gespoilert, dass Leon stirbt. Dass es eine Todesszene in der Story ist, dass Leon gestorben ist. Wenn man das betrachtet, denkt man sich, ja okay, das macht Sinn. Weil wenn man bedenkt, dass Menschen einfach dumm sind teilweise, ne, und im Internet auch noch sehr viele von denen existieren. Ne? Ergibt das auf einmal Sinn. Dass es vielleicht ein paar Lappen gibt, die denken, dass es die dass ich gespoilert habe, dass Leon stirbt. Ja, Pfingsten mal davon abgesehen, ob die das denken oder nicht, aber erstmal gebe ich den, in der Szene sage ich 5 Sekunden so, was passiert, wenn man mit der Kettensäge getroffen wird. Das heißt, jeder kann weiter swipen. Ne? Ich habe extra 5 Sekunden Vorlauf gegeben, damit jeder swipen kann, wenn er nicht sehen möchte. So, das heißt, die Leute haben sich extra 10 Sekunden lang das angeguckt, um dann zu meckern, dass sie einen Spoiler gesehen haben. So, Punkt 1. Punkt 2. Sieht man, dass es eine Gameplay-Todesszene ist und keine Story-Todesszene. Denkst du wirklich, natürlich sind die Leute so dumm nie so. Das ist ja das Problem, dass die gesamte Welt hat dumme Menschen und im Internet gibt es noch viel mehr davon. Also wirklich legit Menschen mit sehr, sehr geringer Bildung und allem. Man denkt immer so, das kann nicht sein, dass jemand so dumm ist. Doch. Wenn man einfach drüber nachdenkt, wie viele dumme Sachen Menschen schon gemacht haben und vor allem im Internet Sachen. Okay, da konnte ich jetzt rüber. Was bringt uns das was? Hallo Dragon Boy. Oh Mann, wir sind verloren. Ja. Und genau dann macht es Sinn, wenn man einfach drüber nachdenkt, dass die Menschheit wirklich so dumm ist und sowas wirklich denken könnte.
Und ja, wir haben ja schon mehr als genug dumme Sachen im Internet gesehen. Manche Menschen sind ja so dumm und spielen nicht mal ein Spiel und sagen, es ist schlecht. Das kommt ja auch schon dazu. Also das Internet und auch gerade in der Gaming-Szene, Leute, ist wirklich übersät mit dummen Menschen. Es wird alles für Likes gemacht. Alles nur Anerkennung und Likes, damit die Leute wirklich ein bisschen Aufmerksamkeit bekommen mit ihrem Trust. In den Ruinen des Raccoon City Police Department. Ich erkläre dir alles. Du musst keine Angst haben. Okay. Das wird sich... Sind da drinnen, ne? Ey, den Gang kenne ich sogar noch. Wir haben den vor ein paar Tagen, wie gesagt, haben wir das durchgespielt, ne? Du musst verstehen. Deswegen haben wir ja vor kurzem den zweiten Teil durchgespielt, Leute, damit das nochmal ein bisschen kickt. Geheime Militäreinheiten aus aller Welt kommen nach Raccoon City. Ich weiß nicht, Claire ist noch nicht vorgekommen hier, Redemption. Elpis zu finden. Was ist Elpis? Die Macht, das militärische Gleichgewicht zu zerstören. Das letzte Virus, das Spencer hinterließ. Geschaffen zur Kontrolle des Bewusstseins. Bewusstseinskontrolle? Um es vor Diebstahl zu schützen, verbargen sie seine Existenz mit einem Raketenangriff. Nur für ein Virus. Ist das nicht etwas übertrieben? Übertrieben? Ist es das? Als der Präsident um Aufklärung bat, ließen sie ihn ermorden. Und du bist der Schlüssel zur Freigabe von Elpis. Emily. Fast. Nicht die, die du kennst. So viele Anläufe. So viele Fehlschläge. Holy shit, wie oft haben sie die kopiert? Verschwendung. Wie oft haben sie die Was meinen kopiert? Sie damit? Zehn oder Kopien, die alle von dir erstellt wurden. Alle nutzlos. Alle entsorgt. Alle mit ihrer eigenen traurigen Geschichte. Es ist Grace, ne? Grace ist eines der Kopien. Okay, es gab mehrere Emilys, nicht nur eine. Klone, ja. Waisenhaus von Raccoon City, Februar 1990. Boah, das ist noch 6 Jahre vor Teil 1. Wir müssen was tun. Die Security antwortet nicht. Sie sind außer Kontrolle. Warte, wie alt ist Grace? Mich in Schach halten. Stellen Sie ruhig los. Sind Sie von... Gehen Sie aus dem Weg. Hey, bist du wach? 6, 7 Jahre. Naja, wenn das 1990 ist, müsste Grace jetzt schon fast über 60 sein. Also wenn wir jetzt Grace spielen, dann ist Grace 60 Jahre alt. Dann wen könnte ich mich verstecken? Oh je. Okay. Das wird jetzt creepy. Moin, Brennrot. Okay, 1990. Im Waisenhaus. Ganz viele Emilys. Oder die altert anders. Aber das hätte doch jemandem aufgefallen. Das müsste doch jemand auffallen, wie die altert. Es ist doch Schlafenszeit. Wo sind sie hin? Außer, wir spielen nicht Grace. Aber das finden wir ja gleich raus, ne? Geht weg. Geht weg. Zurück. Kommt ja nicht näher. Oh Gott. Das ist creepy.
Geht weg! Geht weg! Ah! Hey! Was macht ihr denn da? Das war eine Massage, du. Ich hoffe, May massiert mich nicht auch so. Vor den Kindern verstecken. Okay. Gibt ja nur... Was ist mit ihnen? Ich glaube, Redemption ist noch müde, Doug. Sag du es mir, du spielst sofort nicht ich. Sag du es mir doch. Ich spiele die andere Spiele. Als ob die das nicht hören. Als ob die das nicht hören. Toll, jetzt haben die Betten ausgeklopft oder was? Hallo Robin, Dankeschön für 30er Streak. Ja. Ich muss Hilfe holen. Ich glaube, Florian hat schon instant weiter geswiped. Der hat 2 Sekunden lang kein Fortnite-Infos bekommen. Der muss einen Timer haben für Fortnite-Leaks. Immer diese Flitze-People. Ist das auch Grace Mutter? Maybe. Aber wieso sollen... Bewegt sich nicht. Aber wir spielen ja gerade eine Rückblende von Grace selber. Waisenhaus aus Teil 2. Ist es das Waisenhaus aus Teil 2? Aber in dem OG Teil 2, ne, im Remake gab es kein Waisenhaus, oder? Wobei, doch. Wenn man Claire gespielt hat, gab es ein Waisenhaus, ne? Als Leon hat es kein Waisenhaus. Muss es Claire spielen. Ah. Nicht die Fenster mit den Händen anfassen. Das muss wir auch wieder sauber machen. Immer diese Drecksbelagen, ey. Genau das sind die Kinder dann, die wir die ganze Zeit wegen Fortnite-Timer hier dann reinkommen und dann die Fensterscheiben klopfen. Geh auf! Wie lange muss ich jetzt hier warten, bis sie hier runterkommt? Holy what the fuck? Ne. Okay, das hat mich erwischt. Ich habe nie im Leben damit gerechnet, dass diese Drecksplagen hier einfach runterspringen.
Junge, sind die Brainrot, Alter. Ey, das ist das Symbolbild für brainrote Kinder gerade, die rumlaufen. Okay. Die Musik, ey. Hier gibt's keinen anderen Weg. Muss hier lang. Hallo Jonas. Komm mal rein. Hallo WT. War nicht hinter diesem Bücherregal irgendwie ein Durchgang? Hä? Wollen wir jetzt essen, was passiert? Ja. Was passiert, wenn wir vor diesem Kinder erwischt werden? Oh mein Gott, die wollen Travis Scott Skins haben. Die Fortnite-Kinder. Sie wurden geschnappt. Ich bin nicht gestorben, ich wurde geschnappt. Okay, haben wir ausprobiert, ne? Hey, aber wie musste ich da jetzt weiter? Wie musste ich da jetzt weiter? Schöne Massage. Ja, Chiropraktiker-Ausbildung ist da auf jeden Fall. Und Spektakel. Ja, ja. Wir spielen immerhin ein Kind. Wir spielen immerhin ein Kind. Hä, aber muss ich wieder zurücklaufen und nochmal verstecken, oder was? Das ist das Einzige, was mir einfällt. Wäre eigentlich lustig zu sehen, wie sie runterfallen. Hallo Enigma, schön dich wiederzusehen. Du bist von Alpha Kevin gestern noch geblieben, ne? Komm mal rein in die Resi-Runde. Das fängt schon wieder sehr grandios an, ne? Geil, Alter. Ey, Kindergenickbruch. Finde ich gut. Aber hier verstehe ich jetzt die Stelle nicht. Wir haben keine Möglichkeit, uns irgendwie zu verstecken und die standen gerade hier mitten im Weg. Oder haben die gebuggt? Nee. Nee, die buggen nicht. Ich glaube, das ist gewollt. Das heißt wirklich zurückrennen und nochmal verstecken? Oder muss ich die da wirklich rauslocken? Das ist jetzt die Frage, haben sie sich bewegt nach einer Zeit oder haben die sich bewegt, weil ich zu nahe kam? Wahrscheinlich kaum krieche ich hervor, kommen die um die Ecke. Oder einfach dran vorbeirennen, nee.
Ich glaube, wir müssen die doch ein bisschen anlocken. Ah. Auf einmal weg. Okay. Auf einmal sind die weg. Check ich nicht. Komische Stelle. Taschenlampe wäre schon geil gerade, muss ich schon sagen. Hat man dieses Waisenhaus nicht mit Sherry gespielt? Ja, ne? In Teil 2 hat man dieses Waisenhaus mit Sherry gespielt, glaube ich. Man musste sich von Typen verschicken. So. Viel besser. Kann man noch was erleben. Summit, Dankeschön für verschickten Summit 81 hat ein Abo geschenkt. Ein Abo, Jojo's Losi. Genießt ein Mr. Raccoon. Gab es eigentlich irgendwelche Bugs? Bisher noch einen einzigen. Einen einzigen Bug, wo die Waffen ein bisschen kosmetisch verbuggt waren, aber ansonsten wirklich ein sehr bugfreies Game, also sehr bugfrei, sehr gut optimiert, sehr gute Technik. Die PlayStation... Oh shit. Oh nein, was jetzt? Ja, genau. Was jetzt? Stecken wir uns hier mal. Hallo Koinuki. Was geht denn? Das Ding ist ja, das läuft auf der PS5 Pro in 60 FPS mit Raytracing. Also die ballern ja wirklich Qualität und Performance raus hier. Und auf dem PC gibt es Path Tracing, also auch nochmal krasse Features. Die gucken. Auf der Pro ist das echt geil. Wir spielen ja auf der Pro. Oh Gott. Ach du Scheiße. Wie close das war. Das Spiel ist schon released. Ja, heute. Ja, heute ist Release. Miso, lass die Puppen weg, Alter. Kleine Kinder sind creepy und Puppen sind auch creepy. Ich weiß schon, warum ich Kinder hasse, Alter. Das liegt auf jahrelangen Horrorspiele, die ich spiele. Im Vergleich zu Der Vergleich zu PS5 zu PS5 Pro ist krass, ja. Ich hab's immer wieder gesagt, PS5 Pro ist ein geiles Gerät. Teuer, aber geil. Bitte sei nur ein böser Traum. Warum haben Sie... Patsch, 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 patsch. Wo bin ich? Das ist dann jetzt auch ein geiles Gerät. Oh oh. Alter, wie das mit der Beleuchtung aussieht, ne? Nein, sag mir jetzt nicht, das Polizeiauto wird unsere Taschenlampe sein. Okay, ich dachte schon. Könntest aber als mitnehmen als Taschenlampe. Guckt so, sass. Jetzt fehlt nur noch ein Clown, als die Creepiness kaum noch zu übertreffen.
Also ich sag ja, seit vielen Jahren finde ich horrortechnisch... Okay. Seit vielen Jahren eines der besten Horror-Games für Resident Evil. Resident Evil wurde seit 4 sehr actionreich. Ne? 7 war wieder auch horrorlastig, aber ich finde 9 toppt das nochmal. Vom Horroraspekt toppt das auf jeden Fall nochmal. Okay. Leiter ist so hoch, ne? Ach komm, Grace. Ach komm, als ob du die... Was war das für ein kleiner Sprung? Das war doch ein... Ey, selbst Kinder können hochspringen, ja? Aber das war gerade so ein 2 Zentimeter Sprung. Zugucken bockt aber auch extrem bei dem Teil. Ja, ja, ich fühl's. Ist das nicht Emily? Nee, eigentlich die Erinnerung von Grace gerade. Was haben wir hier? Charlotte, 7 Jahre und 2 Monate, 1990. Entsorgt wegen andeutende Symptome. Okay. Eines der Kopien von uns, ne? Eines der Kopien von uns. Okay, da können wir was rausziehen. Da ist ein Haken. Kann ich hier auch was ziehen? Ne, nur das hier, ne? Alles Soul Reaver übrigens. Junge, die bricht sich doch gleich. Bricht sich doch gleich alle Beine. Wenn die über das Gitter springt. Ah, Gott sei Dank ist eine Matratze auf der anderen Seite. Hellfire. Ja, dann ist es auch nice, wenn man in Streams das verfolgen kann, ne? Okay. Schnürhaken. Guck mal. Leon brauchte eine Kettensäge, um das aufzumachen. Wow. Kommen die alle her? Gott, ist das creepy. Junge, wie die Games kommen. Die Brainrot-Kinder. Bonk. Was ist mit Ihnen los? Oh mein Gott, wie cool das aussieht, ne? Auf dem PC sieht das noch geiler aus mit der Reflexion. Okay, danke schön für 33 Monate. Für das Badge funktioniert aber kein Prime. Nicht jetzt? Ja. Cleanes Labor, wa? Grafik ist geil, oder? Richtig gut. Ergebnisse der Serie Nummer 60. Zeigt trotz ihrer rekombinierbaren DNA auch eine massive Zugabe von Spencers Plasma keine erfolgreichen Gedächtnisübertragungen. Es kam zu psychotischen Episoden. Sie werden einen abschließenden chirurgischen Eingriff durchführen und zur letzten Phase übergehen. Bei Serie Nummer 70, Chloe, hingegen konnte man nach einer Anpassung der Virenmenge im Blut Anzeichen von erhöhter Stabilität festgestellt werden. Wir werden ihren Fortschritt im Auge behalten. Okay, Serie 70 war Chloe. Irgendwie kommt mir dieses Labor bekannt vor.
Irgendwie kommen wir... Ah ja. Seht ihr diese leichte Reflexion im Fenster? Ich finde solche Effekte immer sehr nice. Es gibt dem Spiel auf jeden Fall echt mehr Tiefe. Ist nur... Ja, ist wegen Raytracing, klar. 1987, Mr. Spencer Wizard und die ganzen Waisenkinder. Dirty Bastard. Hallo Cedric, mein Ziegelstein, komm mir rein. Neue Forschungsmitarbeiter. Heute war ein unglaublicher Tag. Aus irgendeinem Grund wurde ich in das Labor von Oswald E. Spencer mit Ausrufezeichen eingeladen. Ich hatte Gerüchte über das Ark gehört, aber es direkt unter unseren Füßen ist. Ich wurde auch kurz nach das angeschlossenen Waisenhaus geführt. Die Kinder waren wirklich gruselig. Alle haben hässliche Operationsnamen quer über den Kopf und wenn man ihnen in die Augen schaut, kichern sie unheimlich. Als ich hinterher gehört habe, dass sie für Menschenexperimente genutzt werden, ist es mir kalt den Rücken runtergelaufen. Um so einen Ort zu schaffen, muss Spencer wahnsinniger sein, als jeder von uns geglaubt hätte. Spektakulär, ich konnte vor Aufregung platzen bei den Gedanken, dass ich mit diesen Kindern völlig frei experimentieren darf. Das ist alles so spannend. Crazy. Auf einmal findet es spannend. Erstmal werde ich heute die nächtliche Runde im Waisenhaus übernehmen. Anscheinend überlassen sie den Neulingen immer die langweiligsten Aufgaben. Ich hoffe, der mühsame Teil ist schnell erledigt. Morgen geht erst der richtige Spaß los. Boah. Was ist das, Alter? Epsteins zweite Basis? Hallo, Amir. Ich habe mir letzte Nacht noch ein Video angeschaut mit Vergleichen der PS5 Pro. Ja, also wie gesagt, die... Halt allein das sieht von der Lichtstimmung auch schon so crazy aus, ne? Sind das Babys? Schon. Man kann das Licht nicht mit dem Charakter verdecken. Dead Game. Dead Game. Angeblich, Amir. Gibt noch keine Bestätigung. Immer vorsichtig mit den Fakten. Chloe? Wurde ich so? Wir sind Chloe, nicht Grace. Ich hab sie! Kommen Sie her, schnell! Bei ihr zeigen sich auch Symptome. Wir müssen sie loswerden. Okay. Eagle drauf Foundry jetzt eben bestätigt. Haben die es bestätigt? Vorgestern war es noch so ein, wir dürfen nicht drüber reden. Sie waren nicht in der Lage, Spencers Schlüssel zu kopieren. Aber nun haben wir das Original. Wir haben dich. Du lässt im Ark Alpis für uns frei. Dorthin gehen wir. Also... Das heißt, ich bin aus dem Labor? Korrekt. Dann war wirklich alles meine Schuld. Wovon redest du? Dass Mom ermordet wurde und... Oh Gott, dass Emily sich verwandelt hat in dieses Ding. Was vorbei ist, ist vorbei. Konzentrier dich jetzt auf die Zukunft. War sie überhaupt meine echte Mutter? Es wird Zeit, dich deinem Schicksal zu ergeben. Grace! Es ist Wesker. Es ist Wesker. So, Mr. Kennedy. Hab Es mir ist er schon doch. gedacht, dass Sie hier auftauchen würden. Verzeihen Sie, ich habe es ein wenig eilig. Nein!
Mr. X? Nein! Somehow Mr. X returns? Viel Spaß. Was ein Hast Comeback. du mich vermisst? Oh Gott. Ich nehme dich nicht. Der hat 30 Jahre auf dich gewartet, ja. Junge, was ist das denn gerade hier für Nostalgie? Oh. Das ist gerade so fensterlos, Sherry. ne? War hier nicht ein Waisenhaus in der Nähe? Ja, stimmt. Wieso? Ich will mich da mal umsehen. Das ist gerade wie in Panty Shot, Alter, bei irgendeinem Anime. Aber in richtig feucht. Ne, die ganzen Weeps und so weiter brauchen nur Panty Shots von irgendwelchen Girls. Aber das ist gerade der richtige Panty Shot, so. Ich sag's dir, wie es ist. Ich habe keine Zeit für den Zirkus. Okay. Das ist Neudergang, ne? Schade, kann ich mich nicht umschauen. Also shit. Ah, Leon hat gelernt zu springen. Nein, die alten Collectibles sind auch noch da. Ah! Ich lieb alles. Ich lieb alles. Entschuldigung, ich muss gerade richtig fangirlen, Alter. Ich muss gerade richtig fangirlen. Da ist die Safebox, aber kaputt. Das ist das Chefbüro, genau. Purer Fanservice. Ja, dass sie sogar dieses das Collectible aus Teil 2 noch drin gelassen haben, ne? Ist das geil, oh. Schade, dass viele Räume zu sind. Ist das der Hubschrauber? Das ist der Hubschrauber! Das passiert, wenn man sich vom Hubschrauber von... Ayo! Clip das. Ich glaube, ich mache eine Top 10 Death Animation Compilation, Alter. Ich glaube, ich mache eine Top 10 Death Animation. Das passiert, wenn man von Mr. X erwischt wird. Ich habe keine Zeit für den Zirkus. Aber das war doch der Schwanz vom Hubschrauber, oder? Also das Rückenteil. Ist das crazy, dass die einfach wieder den Hubschrauber auspacken. Richtig in zwei geteilt. Ja, aber das sind so versteckte Death-Scenes, die man nur sieht, wenn man wirklich von sowas erwischt wird, ne? Aber das ist der Hubschrauber. Ja. Oh shit. Oh shit. Moin, Max. Oh, scheiße. Aber ich habe das Gefühl, Mr. X ist diesmal ein bisschen gefährlicher. Ist ein bisschen mehr dangerös. Ist ein bisschen mehr dangeröser geworden als vorher. Danke dir, Redemption. Alles in Ordnung bei dir? Ja. Geht schon. Noch ein Hubschrauber. Was genau willst du im Waisenhaus? In Graysons Ark. Das Waisenhaus ist der Eingang. Was ist Ark? Keine Ahnung. Aber anscheinend ein wichtiger Ort. Zeorax, Dankeschön für den 5. Monat. Ich musste das wegblenden, weil du scheiß Timing hattest. Mitten in der Cutscene. Raccoon City ist nicht nur das Zuhause der Pharma-Riesen Umbrella, sondern auch eine pulsierende, dynamische Stadt mit einer langen Geschichte. Dafür stellen wir Ihnen ein ungewöhnliche Sehenswürdigkeiten in unserer Stadt vor. Die Polizeistation.
Das Gebäude in der Stadtmitte war nicht immer eine Polizeistationen. Früher beherbergte es ein Kunstmuseum. Zahlreiche Merkmale wie der ungewöhnliche Uhrenturm und die Göttinnenstatue in der Eingangshalle erinnern an diese Zeit. Das Waisenhaus. Nur wenige Häuserblock von der Polizeistation befinden sich von der Umbrella Corporation mit Hilfe zahlreicher Spenden von Unternehmen und Bürgern gegründetes Waisenhaus. Das Gebäude ist für seine Buntglasfenster bekannt. Das Besucherhaus aller Zeit. Ja, alles gut, Theodorus. Ich hab's noch erwähnt. Klar juckt das nicht, aber hast ja auch eine TTS reingebracht. Ist das eine Originalbroschüre aus dem frühen Teil? Ich erinnere mich nicht an diese Broschüre. Also nee. Hier ist ein Fenster offen. Hier ist ein Fenster offen. Cooles Kapitel. Aber warte mal. Ah doch. Sorry. Hallöchen, Nährtag. Auch die einen wundervollen Start ins Wochenende. Ist das hier nicht der Garten gewesen? Ist das nicht der Garten mit der Feuertreppe gewesen da irgendwo? Die Fahne müsste im Presseraum. Stimmt, wir haben ja noch was nicht geöffnet. Stimmt, wir haben ja noch einen Koffer nicht geöffnet. Ah, warte mal. Wir kommen ja noch hin, ne? Stars Büro, ja. Hoffe ich mal. Hoffe ich mal, wir kommen noch hin. Kannst du zum Presseraum rein? Aber da sind wir gerade durchgehuscht, weil uns Mr. X verfolgt hat. Ich glaube nicht, dass wir da nochmal rein können, oder? Bringen wir Presseraum zu. Ja, ist er jetzt auch noch? Das ist das Problem. Janika, Stufe 3 im 67. Monat. 35 Kartoffel. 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 Mr. X hat aufgemacht. Ja, aber ich komme da doch lieber rein. Außer wir gehen wieder durchs Wartezimmer zurück. Warte mal. Also höchstens nur, wenn Mr. X wieder weg ist und wir wieder da oben durchlaufen können, das Wartezimmer. Aber scheint clear zu sein, ne? Scheint safe zu sein. Mr. X ist abgedüst. Dann können wir hier durchlaufen. Ah. Ja, scheiße. Ah, toll, hatte man wirklich nur diesen einen kurzen Moment bei der Amerika-Fahne? Wie kriegen wir jetzt den Code raus? Weil Barry hat uns ja Briefe von 1900... Ach, das sind doch die Briefe von Meryl. Da sind doch die von Meryl, die Briefe. Aber ich habe keinen weiteren gefunden jetzt. Hier. Viel Spaß beim Lösen. Das haben wir, aber die Fahne nicht. Tja, wie finden wir das jetzt mit der Fahne raus? Presseraum kommen wir nicht mehr. Müsste man jetzt höchstens googeln, ne? Die Kombination für den... Ja, Hellfire ist... Hier, desto mehr Tode, mehr Belohnung. Ich glaube, es gibt sogar ein Spiel, wo das so ist. Und... Ah, ne. Ein paar... Ich habe so das Gefühl, hier fehlt ein Dokument. Oder Brute Force. Oder Brute Forcen, aber ohne einen einzigen Buchstaben wird das sehr schwer zu Brute Forcen. So random. Im nächsten Run, ja. Muss man dann nur gucken, welche das sind. Scheiße, wie komme ich nochmal zur Bibliothek? Ja, wenn wir wenigstens 1, 2 Buchstaben hätten, aber wir haben ja gar nichts. Genau, das war Nemesis Enigma mit Stars. Der hat immer Stars gerufen. KitKat-Liste. Du hast eine KitKat-Liste. Ja, müssen wir wahrscheinlich jetzt irgendwie einen Guide nachgucken, was die Kombination von dem Ding ist. Ich sag, das ist wieder irgendein Wort. Das
Es muss safe irgendein Wort sein. Was könnten wir hier für ein Wort ergeben? Oh mein Gott, das dauert so lange zu drehen. Die haben das extra gemacht, damit man nicht ratet. Ihr Schweine. Die haben es extra so langsam gemacht, damit man nicht ratet. FBI. Ne, sind nicht alle Buchstaben vorhanden. Muss mit den Buchstaben, die hier vorhanden sind, ein Wort ergeben. Vielleicht wieder Cap. Gibt es A? Ne, ein A gibt es nicht. Come. Kant. Kack. Fuck. APD. Ich glaube, ein D gibt es nicht. Das ist das Problem. Warum zockst du das Game nicht auf deiner High-End-PC? Warum sollte ich? Ich kann es auch auf meiner Playstation zocken. Auf meiner High-End-Playstation. Cock. RCC für Raccoon City. Hatten wir das nicht gerade schon? Was ist das für eine Frage? Ja, kann ich schon verstehen, warum man das fragt, aber man vergisst halt, PlayStation ist genauso gut. Nut. Können wir Nut machen? Im Stars-Büro soll wohl noch was sein. Ich bin ja im Stars-Büro. Aber die Lösung ist ja safe die Fahne. Die Lösung ist ja safe auf der Fahne, aber die Fahne scheint man ja nur kurz zu finden. BRB. Brrr. Brrs. Ja, ich guck mal kurz den Guide. Im Westgas-Büro und das Emblem vielleicht angucken. Emblem? Emblem? Läuft das in 4K mit DCFS? Ja. Und Raytracing. Und Raytracing. Brauchen wir dieses Koffer bringen? Ja. Sonst kann ich nicht in Ruhe schlafen und mein Seelenfrieden ist dadurch zerstört. Und mein Glauben an die Menschheit, aber der ist eh schon kaputt. So, den Tisch. Haben wir doch. Da ist ein Notizblatt. Da ist eine Mütze. Hier auf dem Tisch ist nichts. Ah. Ist aber leer. Ist aber leer. Aber das ist aber doof, dass man die Fahne bei einer Chase-Szene verpassen kann, oder? So. Das Passwort ist RRR. Machthunger-Talisman. Bietet unbegrenzte Durchschlagskraft und erhöht die Feuerkraft der letzten Kugel im Zylinder. Boah, das hört sich was für die Magnum an. Wo ist die Fahne?
Ja, anscheinend. Also steht hier nicht. Wie lang zockst du schon? Über 10 Stunden schon. Hier ist mein Dilemma. Ich will ja alle Resi-Teile spielen, aber ich habe Plattruns machen. Dauert das natürlich eine Ewigkeit. Ah, so lange dauern die Resi-Spiele nicht, aber muss natürlich mehrmals spielen. Warum RRR? Steht auf dem Dokument, was man bei der Fahne findet anscheinend. Rising Rookie Rebecca soll das heißen. Rising Rookie Rebecca soll das heißen. Das müsste eigentlich dieser Platz hier sein von Rebecca, ne? Das ist ja ihre Tasche. Aber irgendwie, ja. Also klar, Platin dauert bei einigen Resident Evil Teilen natürlich dann doppelt so lange, ne? Hast ja gesehen, wie oft wir Teil 1 gespielt haben. Aber wenn du einfach nur durchspielst, gehen die meisten Resi-Teile eigentlich echt fit. Okay, dann lass uns rausgehen. Du bist safe heute fertig. Ja, ja, heute ist Finale, aber dann starten wir den zweiten Durchlauf mit Skins und Third-Person-Perspektive und. In der Akte 61 soll es sein, ja. Genau, die haben wir nicht gefunden. Ach, einfach Guide angucken, Mando. Die Speedruns einfach mit einem Guide verfolgen. Die Tiefgarage! Die Tiefgarage, wo er Ada getroffen hat. Geilo! Ich lieb alles, Rad. Ja, Enigma, ne? Ist alles in unserem Brain verankert. Ist das... Warte. Wo ist das Auto mit dem... Das Auto steht falsch rum. Das Auto steht falsch rum. Eigentlich war da dort der Kofferraum. Eigentlich war hier der Kofferraum. Oh, was haben wir hier? Talisman für Flinten erhöht die Vollkraft auf mittlere Distanz. Okay. Nee, wenn das Talisman für die Flinte ist, nehmen wir die. Dann nehmen wir hier ein Talisman für jeden Waffentyp. Dann packen wir das auf die Sniper. Die Schlüssel können wir anscheinend wegwerfen. Okay. Die Grafik ist so gestört dafür, dass es... ja, die PS5 Pro ballert hier auf jeden Fall voll raus. Also hier haben die auf jeden Fall die Power der PS5 Pro genutzt, wie sonst was. Für die Classic 7. Immer wieder Satisfying. Oh shit! Aua! Junge, wenn du mich noch einmal anschießt, ne? Schon wieder meine Rüstung kaputt gemacht, nur wegen dem. Okay. Ist jetzt aber optionaler Ort gewesen, ne? War jetzt kein Muss. So, was wurde da unten gemacht? Ja, vor allen Dingen, wo kamen die gerade her? Ist auch eines der BSAA-Container hier, ne? Ja, ne? Weil dort haben wir jetzt das Zubehör für die Sniper bekommen, die wir gar nicht mehr besitzen. Aber die Grafik ist wirklich gestört. Also der Greystyle hatte noch ein bisschen bessere Grafik als hier Raccoon City. Aber das liegt einfach daran, dass Raccoon City eine offene Stadt ist und deswegen mehr Ressourcen frisst als... Und vor allen Dingen tagsüber, ne? Ja. Es ist selten, dass wir in Resident Evil Teil... Oh nein! Wir gehen nicht wieder in den Gunshop Gendo rein. Ach du Scheiße, es ist
ist so... Ich liebe gerade alles. Ich liebe gerade alles daran. Sieht noch genauso aus. Ja, ne? Ist das Unreal Engine 5? Nein, Resident Evil hat seine eigene Engine. Schon seit langem. Capcom hat ihre Resident Evil Engine oder EE Engine oder wie das hieß. Das benutzen die schon, glaube ich, seit Teil 5 mindestens. Ich sag mal 7. Und die Remakes benutzen das und 8 benutzt es. Ja, die Tür. Ob die... Oh mein Gott, sogar mit Flashback. Ach du Scheiße. Ob die da immer noch drinnen liegen? Oh mein Gott, die haben... Eliminieren. Das ist meine verfluchte Tochter. Sie sind Kopf. Sie müssen doch was wissen. Wie ist das passiert? Umbrella Corporation Rezept oder... Die verfluchten Dinger da draußen. Das tun die uns an. Es tut mir so leid. Krass. Diesmal nicht. Ah, Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ei. Ich liebe solche Details. Oh. Die Shotgun von ihm. Ein Überbleibsel von Roberto Kendos Waffenladen. An ihnen wurden einige Anpassungen vorgenommen. Wir haben eine neue Shotty. Ist die besser als unsere? Muss ich nachher vergleichen. Ich finde meine schon echt geil aktuell. Die hat ein Visier, die hat alles. Oh, ich liebe solche Details. Guck mal. Das ist eines der Spielzeuge. Ich liebe solche Details. Alter, ich kann nur darüber schwärmen die ganze Zeit. Ich hoffe, das ist okay, dass ich gerade die ganze Zeit gune. Okay. 2 Gänge eigentlich, ne? Hier ging es in die Kanalisation mit Ada. Schön, Mr. Raccoon. Passt wie gut mit dir. Boah, Alter, die müssen... Ah, nee, geht nicht, ne? Spencer Manor wurde ja gesprengt. Ich habe gesagt, die müssten mal im Teil 10 mal wieder ein Comeback machen, dass man in Spencer Manor rumläuft. Irgendwie die verlassene Villa durchforscht. Aber Spencer Manor wurde ja gesprengt, da gibt's ja nichts mehr. Bin bei dir. Lass uns zusammen gunen, Corsi. Lass uns zusammen gunen, meine Gun-Lords. Okay. Nicht sonderlich viel, ne? Nee. Weil ja kaum Gegner. Keine neuen Waffen. Schutzweste können wir reparieren. Leider kaputt geballert. Wie sieht's aus mit der neuen Shotgun? Wenn wir die upgraden. Ja, minimal mehr Damage, aber weniger Schussrate, ehrlich gesagt. Ist einfach nur so eine Nostalgiewaffe, muss ich sagen. So eine, das ist OG-Waffe. Weg damit. Hier ist kein Platz für Gefühle. So. Das Zielkreuz kann ich nicht verkaufen, bringt 0. Ansonsten haben wir, glaube ich, alle Waffen fertig, ne? Außer hier noch den Abzug. Für die Feuerrate. Magazin ist voll. Hier kann ich Claire-Talisman dran packen. Tja, Claire kommt jetzt auch in Resident Evil 9 vor, Leute. Gewehrmuni.
Nehmen wir alles mit. Ich liebe diese Sniper, ne? Die ist richtig geil. Wie unterschiedlich. Location vermittle die Gefühle in Waffen nicht. Weil ich mit der Waffe nichts verbinde. Das ist kein... Ist aber, glaube ich, normal. Zu Gegenständen haben wir, glaube ich, seltener Bezug als zu den Orten, wo du was erlebst. Der Hubschrauber. Junge, der verfolgt uns immer noch, der Hubschrauber. Leck mich doch. Ich konnte Ihnen nicht helfen. Aber dich werde ich fertig machen. Ja. Gib mir ein großes Auge fürs Bingo. Der Parry. Ja, tut weh, wa? Wenn man einfach so auf dem Auto steht. Aua, aua, aua. Ja, ich rotiere ein bisschen die Waffen durch. Ist okay. Denkst du, das ist krass oder was? Oh doch, der ist krass, der ist krass. Nein. Komm, Leo, schneller. Yeah. Diesmal brauche ich keinen Raketenwerfer. Verdammt nochmal, der Pier endlich. Sieht fancy aus, aber macht nicht so viel Damage. Oh oh, oh oh, oh oh, das wird gleich Damage machen, das wird gleich Damage machen. Geschafft. Noch nicht. Oh. Ja. Schade, der hatte kein großes gelbes Auge. Der wird dich nicht vermissen. Ich stoppe dich, wie oft es auch sein muss. Ja, ein geiler Spruch. Wann hast du eigentlich E2 zuletzt gespielt? Ja. Bushrico? Ja. 20 Jahre? Oh, ich hatte auch die, ja, ich hatte auch die MG nehmen können. Kannst du auf PS5 nach? Nee. Bei aller Liebe und Nostalgie, aber ich werde die alten Resi-Teile nie wieder anfassen. Die sind so in die Jahre gekommen, ich würde da keinen Spaß mehr dran haben. Ich lasse die in Erinnerung, ich habe die im Kopf, ich weiß, wie die in meiner Kindheit waren. Die jetzt nochmal anzupacken, würde mir nur kaputt machen, wie das in meinem Kopf aussah. Und ich würde merken, wie Spiele sich weiterentwickelt haben und was eigentlich damals gefehlt hat. Hast du mit abgeschlossen? Ja, abgeschlossen jetzt nicht unbedingt, aber lassen wir es in den Memories. Ist immer besser als... In der Erinnerung ist es schöner als die Realität. Es gibt so Spiele, wo ich sage, die altern gut. Dann kannst du die auch noch 20 Jahre später noch spielen. Das sind so 2D-Games aus der Super Nintendo-Zeit zum Beispiel, die sind immer noch geil. Aber gerade so diese 3D-Spiele aus den Anfangszeiten von der PlayStation 1 und den 64 sind gefühlt fast unspielbar. Ich könnte auch keinen Ocarina of Time heutzutage spielen.
Die 15 FPS bei Ocarina of Time kann ich mir nicht mehr geben. Nicht, weil ich einfach so ein Grafikhure bin oder Technik-Nerd oder was auch immer, auch wenn ich das bin. Ich mag auch schlechte Grafiken, so ist es nicht. Aber es wäre mir technisch als auch spielerisch in so vielen Belangen nicht mehr auf der Höhe der Zeit, dass ich damit keinen Spaß hätte. Die schöne Nostalgiebrille, ja. Die schöne Nostalgiebrille, die lassen wir da. Dann alles unter 60. Nee, 30 FPS kommt bei mir vollkommen fit. Also wenn ich bessere Grafik und Auflösung habe, nehme ich auch ruhig 30 FPS. Das ist für mich kein Problem. Ich kann mich an 30 FPS gewöhnen und oft macht es genauso viel Spaß. Aber 15 FPS ist schon mal ein ganz anderes Kaliber. 15 FPS siehst du ja wirklich, wie die Scheiße vor sich hin ruckelt. Das ist es. Das ist das Waisenhaus. Überall unsichtbare Wände. Bin beim Waisenhaus. Ist nicht viel von übrig. Ich gehe nach unten und suche Grace. Alles klar. Sieht auch crazy aus, ne? Wie alles gesprengt wurde. Okay. Hier runter? Hier runter. Was haben wir hier? Aus einer Tür. Die man drehen kann. Oh. Warte, bevor wir da weitergehen. Da hatten wir doch auch noch einen Raum, ne? Toll. Tolle Sackgassenraum. Na toll. Na toll. Kleiner Reminder, Leute, falls ihr es nicht über dem Chat gelesen habt. Um 18 Uhr gibt es nochmal ein Gewinnspiel für Grover, wo ich coole Sachen für ein Jahr gewinnen könnt. Vielleicht ist auch eine Konsole dabei, das muss ich nachher gucken. Können alle mitmachen. 18 Uhr startet das. Alle Pole. Und ich glaube, die Gewinnchance ist ziemlich gut, weil die meisten Leute sowas null auf dem Schirm haben oder abschalten. Oder auch sich immer denken so, ah nee, brauche ich nicht. Mein Gott, das ist for free, wieso brauchst du nix? Die Leute hatten die Chance teilweise eine zweite PlayStation 5 oder Switch zu gewinnen und die so, nee, brauche ich nicht. Ich meine, ist ja auch nett, dass man dann den anderen Vortritt lässt, aber ey, einfach probieren. Was Grover? Kannst schon mal Ausrufezeichen Grover machen und Account anlegen, den wirst du eh brauchen. Hallo Eidechse. Das Spiel heute bestellt. Geilo. Geilo. Oh shit, wir haben keinen Heal. Doch, wir haben noch genug Heal. Wir haben noch 5 Heal. Und wir haben noch genug zu craften. Ich würde mal sagen... Wie, Gewehrmunition geht nicht. Dafür brauche ich mehr Metall. Ach. Machen wir Flintenmunition. Flintenmunition geht immer. Eisen ist irgendwie komplett selten. Wir haben eigentlich fast alles gecraftet, ne? Außer vielleicht eine normale Handgranate und Vollautomatik-Munition. Gibt es ein Achievement für. Den Gang da eben gab es irgendwie eine Akte. Gang eben gab es eine Akte. So ein Giveaway sagt man nicht nein, ne? Ich erkläre später, was genau beachten müsst und was das bedeutet. Um 18 Uhr halt, ne? Macht am meisten Sinn. Ja. Vor der Tür mit dem Weg. Ach, noch ganz weit hinten. Also noch quasi hier rüber. Da komme ich gar nicht mehr hin, Buschi.
ich gar nicht mehr hin. Video Game Plus. Gleich wird Gen 10 vorgestellt. Ich wäre gehypter, wenn ich wüsste, dass Pokémon Qualitätsgames raushaut, aber... Game Freak darf nicht fummeln, ist denen doch scheißegal, ob die fummeln. Die Leute kaufen uns doch sowieso dumm und dämlich. Ist doch denen scheißegal, ob die fummeln. Die Leute kaufen Pokémon dumm und dämlich. Es wird viel zu viel Augen zugedrückt. Und einfach wieder klein geredet. So, ja, das ist Pokémon. Das ist schon immer so gewesen. Ja und? Nur weil es immer so gewesen ist, muss man immer noch weiter Scheiße produzieren. Oh, wir sind auf dem Weg zum Krater. Das ist der Zug von Jill, ne? Das ist der Zug von Jill. Wo Nemesis das Ding sprengt, ne? Mega, danke für 5 verschenkte Subs. 1_ hat ein 5 Abo geschenkt. Dankeschön für 5 verschenkte Subs. Pflanzengegner! Echt jetzt? Bingo! Das ist dann wohl mein Halt. Ja, klassisch. Aber Leon hat bisher noch keine unnötigen Drehungen gemacht. Außer... Ja... Pflanzi kann man einfach nicht kaputt machen. Oder? Irgendwie ist die... Sag mir nicht, dass es die gleiche Pflanze ist. Das ist nicht Plant 42 schon wieder. Oder welche Nummer hatte sie? Wir haben da so viel Unkrautvernichter und Jolt reingekippt. Wir haben so viel Jolt in diese Pflanze reingekippt. Sag mir nicht, das ist die gleiche. Aber nach dem krassen Action-Part ist jetzt wieder ein bisschen ruhiger mit Leon, ne? Na klar, ich meine, wir hatten jetzt einen Bossfight und so. Warum gab mir eigentlich Mr. X keine Credits? Mr. X hätte mir doch eigentlich auch Credits geben müssen, weil ich den besiegt habe. Das heißt, der ist nicht tot. Sonst hätten wir Punkte bekommen. Scheint von der BSAA zu sein. Bizarr. Der hat doch nichts gedroppt. Nö. Ich glaube, der lebt noch. Er lebt noch. Wir kennen doch Resident Evil. Oh je. Die Pflanze hatte Zeit. Die Pflanze. Wie geht das? Ja. Okay, bin unten. Das ist ein verdammt tiefes Loch. That's what he said. Der perfekte Ort, was zu verstecken. That's what she said. Yo, Chef, lass mal diesen Koffer da hochschmeißen. Gute Idee, Charleston. Damit wir dann den irgendwann runterschießen können. Damit wir die gleiche Pistolenmunition kriegen, die wir eigentlich brauchen, um den runterzuschießen.
Weiß ja nicht. Wirkt mir alles hier sehr suspekt, muss ich sagen. Wirkt alles ein bisschen sassy-backer. Aber jetzt verstehe ich auch, wie die Karte gezeichnet ist. Metallteile. Da wobbelt doch was. Ja, ja. Was wobbelst du da so? Hm? Aua! Junge, der hat mit einem Schlag mir die Hälfte der Leben abgezogen, ne? Irgendwas ist mit dem Damage Output bei den Viechern. Ich meine, klar, wir haben auch viel Heal und so, ne? Aber Hälfte Leben verlieren mit einem Hit ist schon. Brauchst du kein PP? Einen kleinen PP? Nee. Ich brauch keinen kleinen PP. Mach A. Franzosen erkläre ich später, wenn das Giveaway steht. Dann muss ich nicht alles dreimal erklären. Franzose auf einmal Hellio geworden wegen Giveaway. Ich hab's nicht angetan, was? Das war doch eher sprießlich. Besiegen sie alle Pflanze 243 Keimlinge. Also einen Account bei Grover braucht ihr so oder so, weil ihr später kontaktiert werdet, wenn ihr was gewinnt. Also erstellt schon jetzt ein. Dann seid ihr für nachher ready. Ja, check ich ja, aber ganz entspannt. Ah, wir haben 16 Uhr. Oh, da ist was Großes. Da ist was Großes, da ist ein großes PP-Enigma. That's a big PP. Nur zur Info, bei mir hat noch keine Pflanze lange überlebt. Wollen wir uns von Pflanze killen lassen? Ich muss aufpassen. Was passiert, wenn uns Pflanze 42 killt? Aber die große. Wieder. Komm, mach Rapper. Oh. Ja.
Hatten wir schon krassere Szenen, muss man sagen. Ne? Wir hatten schon krassere Szenen. Schuss auf die geschlossene Blüte von Berwick, nicht viel. Ja, das kommt auf Platz 9 der Death Scenes. Das kommt auf Platz 9. Ah, wir müssen den Part nochmal spielen. Okay. Ist Wurf. Alles Schmierheld. Ist Wurf, würde ich sagen. Der Kekesser, danke für versteckten Zap an Franzose. So, mit welcher Waffe ballern wir denn gleich kaputt, hä? Den großen. Magnum immer gut, ne? Nur zur Info, bei mir hat noch keine Pflanze lange überlebt. Aua. Na toll. Bisschen hin und her auf. Alarm, Feli hat gerade mit Guten Tag. 222 Zuschauern geredet. Hallo Feli, dankeschön für den Raid mit 2 oder 22 Zuschauer. Oh mein Gott, die Felis. Komm hier rein. Hallo, hallo. Hallo Groove, hallo Crytek, schön dich wiederzusehen. Hallo Vidilli. Wir sind gerade in Resident Evil 9. Kommt herein. Hier ist es sicher. Hier ist es sicher. Wir haben einen Speicherraum hier errichtet. Ich habe hier ein bisschen Leon-Cosplay aktiviert. Aber nur ein bisschen. Hallo Chris. Was gab's so Schönes bei euch? Zufälligerweise auch Resident Evil 9? Viele Raid. Ein bisschen was zu meiner Sorte. Mein Name ist Dan. Ich bin die offizielle Scrollchibi dieses Kanals. Zocke hier eigentlich alles, was Gaming so rauskommt. Haben Pokémon-Karten gehebelt. Ah. Heute wird ja auch die neue Pokémon-Generation angekündigt, ne? Und Cult of the Lamp. Oh, Cult of the Lamp ist geil. Ich wollte eigentlich die neue Extension spielen, ne? Die Winter Extension. Aber mir fehlt gerade die Zeit, weil einfach so viele Games rauskommen. Und an meinen Chat, Leute, schaut bei Feli vorbei. Einfach auf ihren Namen klicken und auf Folgen. Dann habt ihr eine wundervolle Streamerin, die euch auch da unterhalten kann. Bin ich mal nicht da. Coole Deko. Ja, ich habe das alles in Resident Evil Optik ein bisschen gemacht. Mit einer Schreibmaschine, mit einem Tatort, mit der Leiche. Alles ein bisschen Resident Evil themed für den Release hier, weil ich mich sehr lange auf dieses Game gefreut habe. Allgemein freue ich mich immer auf Resident Evil und ja, gibt eigentlich immer irgendwas zu zocken. Wir sind gerade hier bei einem kleinen Bossfight. Gott sei Dank kann man bei Singleplayer-Spielen Pause drücken. Shoutout läuft. Perfekt, perfekt. Perfekt, perfekt. Ne, ansonsten, in den nächsten Wochen gibt es auch noch genug zu zocken. Ich bin sehr gespannt auf Crimson Desert zum Beispiel. Und. Die Community sind die Tomaten. Holt euch Snacks, holt euch Getränke, was Kühles zu trinken. Vielleicht auch was zu essen. Ist auch schon... Scheiße, wir haben schon Nachmittag, Alter. Und dann ballern wir uns mit Daddy Leo und hier mal frei. Und habt ihr was Schönes bei den Pokémon-Karten gezogen? Wenn ihr Pokémon-Karten gehebelt habt. Feli ist ja... Würdet ihr sagen, Feli ist süchtig nach Pokémon-Karten? Rico war ja eine Zeit lang auch ein bisschen sehr süchtig nach den Pokémon-Karten, aber ich glaube, die ist ein bisschen losgekommen davon. Ich habe Käse-Brownie-Kuchen. Maybe. Hey, immerhin kann man die auch noch verkaufen, ne? So. Ansonsten lehnt euch zurück. Weiter geht's, würde ich sagen. Musik aus.
wird mir schon wieder zu viel. Ganz schön haben. Riesenpflanze besiegt. Wie praktisch, dass da ein Container war mit 1000 Sprengfässern, ne? Mensch. Was hätten wir nur gemacht, wenn es das nicht gegeben wäre? Du. Das muss es sein. Kannst du knicken, Haditz. Kannst du knicken. Wir könnten froh sein, wenn wir Leon noch als neue Variante bekommen, aber... So ein Federball. So ein Feuerball, Junge. Das ist schon wieder mal ein riesen Laborluke für Umbrella. Ich würde sagen, perfekter Zeitpunkt, kurze Pipi-Pause zu machen. Glockentime. Glocke, Glocke, Glocke. Bengelingeling, bengelingeling. Okay. Dann machen wir mal diese Tür auf. Gut, dass der Schalter genau da drunter ist, ne? Wozu machen wir nochmal so riesige Türen? Was wollen die da transportieren? Schade, zu spät. Total unnötige Tür. Hätte man auch einfach anders machen können, aber nein. Sherry, hier ist eine immens große Einrichtung. Was für eine? Eine große. Ich sehe Vorräte mit den Logos unserer üblichen Verdächtigen. Rysel, Umbrella. Was auch immer das ist, es sollte wohl nicht entdeckt werden. Nein, sicher nicht. Jetzt kommt Nemesis wieder. Wenn Nemesis wiederkommt, dann ist hier alles. Das ist wirklich feuchter Panty-Shot hier.
Umbrellas Vermächtnis. Finden Sie das Ark. Ark Raiders. Okay, Tricell, Umbrella. Aber Tricell wurde doch nach Umbrella erschaffen, oder? Die Scheinfirma. Okay, Laderampe. Das fühlt sich mal wieder nach einem typischen Resident Evil Endgame an. Mit einem cleanen Labor. Das sieht so aus, als ob wir das irgendwie gebrauchen können. Mit einem Gang. Genau. Wozu stehen diese ganzen Fässer hier rum? Woher war der Strom? Ach, einfach ist. Bushi, nicht nachdenken. Nicht nachdenken. Ist das ein... Es ist ein Lecker. Es sind Lecker. Ich werde die Viecher auch nicht los, ne? Wir werden diese Viecher aber auch nicht los. Auch aus der Area 3 darum. Ist das aus der Area? Sieht noch zu sau... Ah, hier ist direkt einer vor der Tür. Nee, das ist nicht aus Resident Evil 3. Der Ark kam nie in irgendeinem Resi-Teil vor. Ich kann verstehen, dass es ähnlich aussieht, aber... Okay, willkommen. Credits. Jawohl. So, was haben wir denn so Schönes? Wir können wieder die Weste reparieren. Aber gibt es nicht noch eine Level 3 Weste? So, anscheinend gibt es ja noch eine Level 3 Weste, aber... ich kann die nicht kaufen. Das ist doof, ne? Upgraden wir die Waffe mal, ne? Egal. Das Gefühl, wir kriegen noch eine bessere, aber... Diese... Sahen ähnlich aus. Alle Labore von Umbrella sehen irgendwie ähnlich aus, wenn du mich fragst. Aktueller Betriebsstatus der Anlage. Automatische Verarbeitung grün, Netzwerk grün, Umgebungsüberwachung grün, Sicherheitsstufe 2 Wache patrouilliert. Laborsektion wird geprüft, Pandora normal. Was soll wieder Pandora sein? Auslastung bei 82%. Der Systemzugriff kann nur manuell vom bestimmten Bereich aus erfolgen. Aber grün. Okay. Hier ist zu. Dann Abfahrt. Können schon wieder ein bisschen Shotgun-Munition vertragen, ne? Aber ich muss auch Vollautomatik-Munition herstellen. Und ich glaube eine Handgranate. Lass uns mal mit der rumballern. Wenn wir schon die MP haben, dann sollen wir die auch nutzen. Da sind fast 300 Schuss inzwischen. Oh, scheiße. Wer baut denn so einen Serverraum, Alter? Wer baut so einen Serverraum? Das ist ein Multimillionenunternehmen. So, wieder über diese Tanks. Gelben Kasten. Wieder was? Wir haben Geräusche gehört. Doch was gehört? Ist genauso wie das Boing Boing von. Es ist also Umbrella. Das sind alles Überreste von Umbrella, oder? Müssten ja alles Überreste sein vor 100 Jahren. Wo seid ihr? Okay. Ich treib sie noch rum. Wesker halt. Oh. Echte Gegner? Ich bin hier offenbar nicht willkommen. Keine Zombies?
Keine Zombies. Die Elite-Truppe ausschalten. Okay. Warum machen Schusswaffen? Warum machen Schusswaffen in diesem Spiel so viel Damage? Weißt du, du kannst von einem Monster mit riesigen Krallen zerfleischt werden und es passiert nichts, aber kaum schießt eine Kugel jemand auf dich. Gefühlt. Ich bin hier offenbar nicht willkommen. Weißt du, was wir machen? Wenn ihr durch die Tür kommt, mache ich direkt Piu. Siehst du? Muss nur treffen können. Weil realistisch. Ja, Schusswaffen sind realistisch. Das haben wir realistisch gemacht, dass man so schnell stirbt. Aber Monster nicht. Bingo. Ja, aktualisieren wir gleich. Ich bin hier offenbar nicht willkommen. Ach, 2 sind tot. Lol. Dann habe ich geschafft, 2 zu killen. Vorschlag von Mr. X war harmlos, ja. Ah, der buggt. Der buggt. Nicht gut. Nice. Auf einmal gegen echte Menschen. Sonst bin ich nicht gewohnt in Resi-Teile. Sind die jetzt hier überall? Ja, ja, die sind überall. Alter, die sind gut. Die sind gut, aber die sterben auch mit einem Schuss. Liege draußen in der Sonne, genieße den Stream. Geil. Tja, ich opfer wieder mal die warmen Sommertage, Leute. Für den Gaming Grind. Ich glaube, in dem Raum haben wir alle, oder? Wo kommen die jetzt auf einmal her? Junge, als ob man nicht schon genug Stress mit Monstern hat, ne? Jetzt sind doch schon... Oh oh. Ein Licker. Aha. Was habe ich gemacht? Warum wecke ich den? Warum befreist du den? Vielleicht hätte ich den befreien sollen, damit er die killt. Vielleicht hätte ich auch den frei machen sollen, dann hätte er die alle gekillt. Wäre vielleicht cooler gewesen. Du wolltest ja wissen. Ja, für die Wissenschaft. Hätte ich eine Trophäe geben können. Es hätte auch eine Trophäe geben können, ja.
Sind die letzten Licker. Yay. Und wieder shoppen. Ja, aber das Shoppen bringt mir nichts mehr. Ich habe schon alles freigeschaltet. Außer Schutzweste reparieren. Na klar, ich kann jetzt doch Arzneispritzen oder sonst was produzieren, aber im Großen und Ganzen bringt mir das nichts mehr, ne? Ja. Nur diese Uzi hier, aber ich glaube, meine ist besser. Okay. Gehen wir in den großen Raum. Boah, in der Ego-Perspektive würde das so geil aussehen, glaube ich, Leute. Das glaube ich gerade echt ein... Hier im Ark stehen Sie fortwährend unter Beobachtung. Das ist aber Sie schön. werden gebeten, stets in den ausgewiesenen Bereichen zu bleiben. Das Aufnehmen und die Übermittlung von Informationen sind strengstens untersagt. Würde ich auch nicht auf die Idee kommen, hier mal ein Handy zu zucken. Der die Wesker findet das raus. Junge, was haben die hier gebaut bei Umbrella? Wie viele Milliarden und Billionen haben die reingesteckt für ihre ganzen Labore? Und dann kommt so ein publiger Zombie-Virus und macht eine Villa kaputt aus irgendwo aus 1702 oder so. Biowaffenforschung Raccoon City. Wie bereits dargelegt, nutzt das ARK die besondere Umgebung Raccoon Citys zur Erforschung und Entwicklung von Biowaffen. Insbesondere die Experimente zur Infizierung von Zombies aus der Gegend mit dem mutierten T-Virus-Stamm haben reichlich empirische Daten geliefert. Diese haben sich ebenfalls als wirkungsvoll gegen die Versuche der BSAA erwiesen, das ARK zu zerstören. Die Entwicklung einer neuen Biowaffe anhand der gewonnenen Daten befindet sich in der finalen Phase. Können wir die Freigabe für sie erzielen, rechnen wir auch für das nächste Jahr mit steigenden Profiten. Das ARK ist jetzt der führende Biowaffenhersteller in Nordamerika und wird auch in Zukunft uns und den Vereinigten Staaten große Vorteile verschaffen. Das ist okay, Mann. Das ist okay. Produktschlüssel CMG GARM. Ab 30 Millionen $. Produktkatalog 26. Das heißt, diese Anlage ist relativ neu. Eine verbesserte Version der von der Umbrella Corporation entwickelten Cerberus. Größer und mit erhöhten Kampffähigkeiten ausgestattet. Er kann Ziele aufspüren mit einer Geschwindigkeit von über 100 km/h verfolgen. Das waren die großen Hunde, ne? Licker Beta 2, 14 Millionen. Durch intensive Forschung konnte der aktivierende Faktor dieser ursprünglich anormalen Mutation identifiziert und die Markteinführung realisiert werden. Den Produktmermalen zählen verbesserte Kletterfähigkeiten sowie scharfe Krallen und eine lange Zunge. XCXP01 Pflanze, 100 Millionen. Diese Biowaffenprototyp wurde aus einem Pflanzenvirus entwickelt, das in der Arkley-Bergen und Raccoon City vorkommt. Zwischenfall während des Transports und der experimentellen Pflanze 43 führte zu einer Verseuchung in der Warenlieferung des ARK. Beim Transport von Biowaffen ist durchweg äußerste Sorgfalt geboten. Wie ist Umbrella es eigentlich immer so gechillt drauf? Ja, wir haben hier eine absolute Tötungsmaschine, aber müsst ihr aufpassen. Ihr müsst aufpassen, wie ihr damit umgeht. Gefühlt, Alter, zerfetzen die alles, sobald das auch nur einmal irgendwie... Der Tyrann. 120 Millionen. Eine humanoide Biowaffe mit außerordentlichen Kampffähigkeiten. Sie kann einfache Befehle ausführen, beispielsweise Ziele verfolgen und eliminieren und ist standardmäßig zur Tarnung mit einem Mantel ausgestattet. Das ist der Tyrann als Mr. X bekannt, ne? Das ist ja die zweite Version von dem. Sie kann, so. Nemesis. Auf Verhandlungsbasis, na toll. Dieses Serienmodell beruht auf dem parasitären NEA der Umbrella Corporation und legt, oder NE Alpha, und legt einen Schwerpunkt auf Kostensenkung und Leistungssteigerung. Wiederholte Verbesserungen konnten die physische Fähigkeiten und die Regeneration abhängig von der Kondition des Wirts deutlich steigern. Warum habe ich das Gefühl, dass sie einen neuen Nemesis gebaut haben? Warum habe ich das Gefühl, dass wir einen neuen Nemesis gebaut haben? Hass? Verstärkung ist unterwegs. Das ist nicht Hass, nötig. Ich kümmere mich selbst um ihn. Ist das Hass? Oder Hand? Hand, hängt, Handwehr. Leon Kennedy. Ist mir eine Ehre. Das ist doch Hank, oder? Ich wusste gar nicht, dass ich einen Fan habe. Ist ein Autogramm?
Hatte gehört, du bist nicht Klugscheißer. Das wird ein bisschen Klugscheißer. Ich liebe den. Ich liebe den. Nicht schlecht, Mann. Machst du dir Sorgen? Die Süße. Ziel neutralisiert. Auftrag ausgeführt. Was ist das, Alter? Das ist doch Hank, oder? Hank. Er ist auch einer von diesen Soldaten gewesen, die irgendwo immer so gehypt waren. Und wie viel Aura hat er gerade hier? Ziel neutralisiert. Zack, zack, Alter. Und der ist ja safe modifiziert, oder? Der ist safe modifiziert. Aber what the fuck, Alter? Wie geil ist das denn? Dass selbst der irgendwie ein Comeback macht. Ich wusste gar nicht, dass ich ihn verletzt. Ist ein Autogramm? Hatte gehört, du bist ein Klugscheißer. Nicht schlecht, wandelnde Leiche. Dir Sorgen? Der ist gut, ey. Ist das geil gemacht. Hallo, Leon, keine Kraftausdrücke. Was war das? Und ich habe eine neue Axt. Beeindruckendes Mord, das hat diese lange blutige Geschichte und unzähligen Leben gefordert, eignet sich perfekt zum Parieren. Von unscheinbar aussehen, doch mit Ägypten Händen verwandelt sich eine tödliche Waffe. Mortal Edge. Ist das irgendeine Anspielung an irgendeine Bonuswaffe, die wir mal hatten? Bushi, du bist gefragt. Wem gehörte die Waffe Mortal Edge? Das hat safe irgendein Vorbesitzer. Wurde kurz aufgehalten. Der Kerl war... Ein zäher Brocken. Oh ja. Yeah. Ist das ein ziemliches Kompliment? Hier ist so am Arsch. Nicht übel. Alter, der hatte Aura, der Kommandant, muss man schon sagen. Roman, lies mal die angepinnte Nachricht über dem Chat. Dort steht, was ich dazu sage und alle anderen Infos, die du wissen möchtest. Es war Hank. Es war Hank, ne? Es ist seine Waffe. Ist das crazy. Ich wusste doch, dass er hat genau diese Aura verspürt, den die Community... Zeit für ein paar Antworten. Geil. Alter, die haben ja hier wirklich alles. Tofu war hier, Hank war hier. Hallo, Boran. Da drin sollte sie sein. Ja. Grace, so stehen die Dinge. Die Welt ist in Gefahr. Die Methoden zur Gedankenkontrolle existieren bereits, aber sie waren nie effektiv genug, andere zu infizieren.
Dieses Problem hat Spencer gelöst. Mit Albus. The Connections hat die Stadt versiegelt, um es für sich selbst zu sichern. The Connections, das ist Seitdem neu. wartet es hier auf seine Befreiung. The Connections haben wir bisher noch nie gehört, oder? Könnte ein Cliffhanger sein für Teil 10. What does a creator... Weiter sind wir nicht gekommen. Geben wir das falsche Passwort ein, wird das Ark zerstört und Albus ist verloren für immer. Also sag mir, Grace, was ist das Passwort? Ich weiß es nicht. Doch, natürlich. Du bist... Leon! Ersparen Sie sich und uns die Blamage. Sie können mich nicht besiegen. Nicht auf die Geräte schießen. Cooler Auftritt. Crazy. Keine Bewegung! Warten Sie! Sie brauchen mich. Richtig? Ich hab dich! Alter, ist das Cinema. Die Inszenierung ist so gut in dem Spiel, ja. Geht's dir gut? Mir? Ging mir noch nie besser. Wo glaubst du, führt das hin? Frag mich was Besseres. Lass uns abspringen. Na los. Was jetzt? Leon. Leon! Leon ist schwer verletzt und Grace muss ihm helfen. Bingo! Bingo, Leute! Oder? Schauen wir mal. Schauen wir mal, ob Leon kampfunfähig ist. Die wartet still. Nee, Grace macht gar nichts, die wartet einfach nur. Oh, die Infizierung. Alter. Die ist ja crazy fortgeschritten in den paar Stunden. Leon, alles okay? Wie lange war ich weg? Keine Ahnung. Eine ganze Weile. Diese Flecken. Holy shit, die sind ja wirklich komplett ausgebreitet. Das T-Virus. Infektionsstadium 3. Wenn du so krank bist, warum bist du dann hier? Doch, hat sie Redemption tatsächlich. Diese Art. In Raccoon City hat alles angefangen. Als das alles losging, konnte ich... Verdammt, ich konnte absolut nichts tun. Darum bin ich hier, jetzt. Wir können sie nur nicht aufhalten. Er sagte, du hättest irgendein Passwort. Was meinte er damit? Ich
Ich weiß es nicht. Tut mir leid, ich... Hey, Die Melodie, ja. Ich gehe zurück. Und zerstöre Elpis. ich komme mit dir. Auf keinen Fall. Ich will nicht noch mehr Dinge bereuen. Egal was passiert, ich komme mit. Versprich mir, dass du, wenn mir was passiert, es beendest. Ich verspreche's. Letzte Mission. Wir spielen wieder mit Grace. Beginnen mit der Erkundung der unteren Ebene des Ark. Wir spielen wieder mit Grace. Was haben wir denn? Wir haben unsere Munition, unsere Molotov-Cocktails. Entsorgung. Okay, das fühlt sich auf jeden Fall maximal nach Endgame an, Leute. Das fühlt sich nach Endgame an. Bingo, ja, schauen wir mal. Zeno ist doch 100% Wesker, oder? Das ist doch 100% Wesker, come on. Seid ihr auch dafür, Leute, dass es Wesker ist? So, was haben wir denn? Mutierte Pflanzen als Gegner. Check. Check. Leon von Grace gerettet, weil stark verletzt. Joa. Joa. Wir haben bisher noch keinen Boss mit großen Augen. Und Wesker können wir eigentlich auch. Aber der kann mir keiner erzählen, dass das nicht Wesker ist. So. Jetzt fehlt eigentlich nur noch der letzte Boss und Ada. Und dann haben wir's. Batz. Sieh mal, da ist eine Tür. Der Kran ist nur am Weg. So ungewohnt, wieder Ego-Perspektive zu spielen. Ich checke, wo das hinführt. Schaffst du es mir, da hochzuhelfen? Das finden wir gleich raus. Das war ja nicht das T-Virus, kiss mal eben. Das war Las Plagas. Komm her. Leon hat die besten vorsichtig Waffen da und Grace eine oben, Pistole. okay? Könnt ihr wieder den Revolver geben? Na klar. Oh, Leon geht's gar nicht gut. Der hat nicht mal den Revolver gegeben. Der Frechdachs. Von da unten schaffe ich es auf keinen Fall wieder hoch. Also, war das jetzt so ein Point of No Return oder was? War das gerade so ein Point of No Return? Aber wir müssen ja den Kran bewegen, ne? Von daher. Das war weird, dass das jetzt so explizit so, du kannst nicht mehr zurück, Passage war. Sonst hat es keinen gejuckt, ob wir zurück können oder nicht. Aber das war wieder gerade cool mit Leon und Zeno, sagen wir mal, ne? System gesperrt. Neustart via Aktivierungsschlüssel erforderlich. Verschlossen. Ja, dann schieß drauf. Dann schieß drauf, Grace. Jesus Christ, Girl. Ich liebe gerade diesen eerie Vibe, sage ich mal gerade, mit der Musik. Alles verlassen, alles so clean. Grace macht Sachen kaputt. Sie hat natürlich die Schreibmaschine. Was haben wir in der Kiste? Die Sanduhr und die abgetrennte Hand. Ich habe keine Ahnung, was wir damit verpasst haben. Schade. Schade. Habe ich als Collectible mitgenommen, aber das muss doch irgendwie eine Funktion gehabt haben, oder? Jetzt hat es einen Haken dran.
So, Notizbücher mit Ledereinband. Hat sich ein Sonnengeheimschrank befunden. Warum auch immer das ein Item ist. Okay, wir haben noch 2 Safes. Ist noch leicht warm. Immer noch, ja. Okay. Archivzentrale der Raffinerie Pandora. Okay. Okay, da muss ich hin. Kann mir nicht vorstellen, dass hier Zombies kommen. Kann mir aber auch nicht vorstellen, dass gleich Soldaten... Warnung. Gefährdungsstufe Orange im Lager. Kritischer Fehler. Gesicherte Verwahrung ausgesetzt. Ich hab nichts gesagt. Ich hab nichts gesagt. Natürlich kommen Zombies. Natürlich kommen Zombies jetzt. Oh nein. Nein, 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 nein. Ist das ein Regenerator? Oh mein Gott, hier kommt ja wirklich alles zusammen. Und das als Grace, ne? Grace hat nur eine Pistole. Irgendwas war hier? Es sieht nichts. Das ist richtig. Was ein Ass. Oh mein Gott, wie viele. Und warum ist da ein Tresor? Ich muss diesen Tresor öffnen. Jetzt kann ich nicht schlafen. Ja, aktiviert sich das gleich irgendwie? Wäre doch cool, wenn das irgendwie eine Laseranlage wäre, um solche Viecher zu töten, oder? Ich würde sowas cool finden, Shit. Ihr? Irgendwie greift er... Ja, weil er nicht sieht. Ist ja blind. Deswegen sneak ich mich ja gerade hier vorbei. Ja, das ist ein Regenerator. Oder ein Zombie. Also ich glaube, das ist ein Regenerator. Wie aus den guten alten Teilen. Okay, hat er die gleiche Laufpassage? Ja. Nein, schon, oder? Geht immer hier nach links. Und dann wieder zurück. Ja, aber für den Tresor haben wir, glaube ich, kein Dokument. Nee, ne? Und wir haben nicht alle Briefe von 1998 gefunden. 3 Stück haben wir verpasst. Krass. Ich dachte, in der Polizeistation wären die, aber ich habe da nichts gefunden. Ja. Safe. Zu knapp. Das war knapp. Okay, Glasscherben nicht gut. Glasscherbe nix gut. Okay, da geht's weiter. Zumindest Abkürzung, ne? Alter, dass noch zum Schluss noch so ein Horror-Part kommt, ne? Shit. Kein Geräusch. Was passiert, wenn ich das anschieße? Frage für den Freund. Das will doch jeder wissen, oder? Oder? Oh nein. Oh fuck. Das ist jetzt aber nicht dein Ernst, oder? Da hinten ist ein Zombie und ein Licker über uns. Bitte bleib bei der Decke. Ich glaube, ich muss die killen, oder? Sobald ich jetzt hier drin bin, der wird mich doch... Oh, ich könnte so eine Hämorrhoidenspritze machen, oder? Was brauche ich nochmal, um so eine Hämorrhoidenspritze zu machen? Blut.
Da ist eine Säureflasche. Sehr wirksam bei Gegnern mit ungeschützten Geweben. Ah. Wenn sie eine Säureflasche zerbrechen, verteilt sich ihr Inhalt in der Umgebung. Dieses Schreck ist beim Licker besonders effektiv. Aha. Okay. Aber nicht nur beim Licker, oder? Bei den Viechern hier auch. Alalalalala, wo kommst du her? Mist. Jetzt kommen die. Wow, ich glitsche irgendwie durch die Wand. Ich sehe nicht mal die Todesanimation. Ach du Scheiße. Wo war denn der letzte Autosave, Mann? Jesus Christ. Bei der Grace-Passage sind die Autosaves bodenlos. Ja, Leon. Krank und so, ich weiß. So. Sieh mal, da ist eine Tür. Der Kran ist nur am Weg. Jetzt der Speicher können. Ja, aber kommen wir auch relativ schnell wieder rein. Wir speichern, wenn wir einmal die Abkürzung freischalten. Dann machen wir einen Save. Von da unten schaffe ich es auf keinen Fall wieder hoch. Wir wissen ja jetzt, wo Stuff ist. Wir wissen ja jetzt, wo das Stuff ist und können ein bisschen Speedrun. Aber wir testen erstmal, was passiert, wenn man gegenschießt. Aber den einen Licker habe ich nicht erwischt, leider. Sonst hätte ich da echt clean die Stelle geklärt, muss ich sagen. Hätte ich den zweiten Licker mit der Flasche erwischt, wären wir easy da durch. Da durch. So, Snatch. Okay, da muss ich hin. Yep. Warnung. Gefährdungsstufe Orange im Lager. Kritischer Fehler. Gesicherte Verwahrung ausgesetzt. Okay, wir haben nichts verpasst. Nee, ne? Eine Fläschchen mitgenommen. Es sieht nichts. Nee, geh nach rechts. Nicht hier. Falsche Richtung. Ich finde, das ist ein krasser Vibe-Shit. Ich finde das Feeling gerade crazy. Eerie. So, hier können wir jetzt speichern, ne? Ja, zumindest sparen wir uns die Umrundung einmal, wenn mir was passiert. Na, Runensammler? Mask Pro.
Schießen wir nicht an, oder doch? Wir lassen keine Monster. Ja, mit Grace ist... Mit Leon okay, aber Grace? So, das Ding ist... Wir sollten wahrscheinlich erstmal die Licker töten, bevor wir die hier auf uns aufmerksam machen. Der eine steht da um die Ecke. Der Schweinehund. Sobald wir mit Resi fertig sind, gehe ich in Marathon. Alan Tomato 9 Woon des Unis Vokalender Stani Vokalender auch für dich, Miko. Rundensammler, sobald wir mit Resi fertig sind, gehen wir in den Marathon. Eins nach dem anderen. Bin ich mal draufgetreten. Okay, irgendwas droppen die. Ah, Blut. Einmal Leernuckeln aus dem Schlongbereich am besten. Hast du schon ausprobiert, Rudensammler mit Marathon? Wir haben ja noch bis 5. März Zeit, also. Ich denke, wir sind ja auch gerade im Finale von Resident Evil. Und sobald wir die Platin-Trophäen haben, wir müssen dann noch 2-mal durchspielen. Wird gemarathont. So, Steroidenspritze können wir nicht machen, ne? So. Die 2 können wir mit Pistole killen. Zappel nicht so rum. So. Schubs. Okay, was haben wir hier? In diesem wunderschönen Büro. Ja, da guckst du, ne? Farbdose. Schlüssel. Nein. Oh nein. Ich weiß, was gerade aufgegangen ist. Ach, ich weiß doch, was gerade passiert. Das. Konntest noch saugen. Ja. Ich hab's aber gerade gesucht. Da. Da werden auch safe gleich die Viecher aus dem Raum rauskommen, oder? Aber wo ist das Passwort für den Safe? Ja. Wo ist das Passwort für den Safe? Ja. Noch mehr Licker oder mehr von den Zombies? Zombies ist okay, Licker ist scheiße. Nice. Doch nicht die, nee, doch nicht der Regenerator. Okay, Schlüssel haben wir, aber den Safe halt, ne? Mag ich nicht. Mag ich nicht. Also ich nicht weiß, wie man den Safe aufmacht. Vor allem gibt es ein Achievements, alles safe aufzumachen. Bringt mir ja nichts, ne?
bevor wir uns dann ärgern. Oh, der lebt noch. Jo, der ist geflogen. So, noch ein Fläschchen. Tresor. Markieren wir mal auf der Karte. Messer. Blut zum Nuckeln. Ja, okay, wir müssen ja eh nochmal dahin, ne? Zum Magnetlesegerät. Müssen wir eh nochmal hin. Aber wir haben noch 2 antike Münzen. Irgendwas müssen wir doch damit noch freischalten. Mit den antiken Münzen, oder? Keine Ahnung warum, aber ich lebe noch. Fuck. Natürlich nicht, Roman. Natürlich nicht. Dann bräuchten wir ja keine PS5 Pro, wenn das die Base könnte. Dafür ist die PS5 Base zu schön. Kein Farbband mehr. Ach, entspannt. Wir werden schon nicht sterben. Bisschen zu viel Blut nach meinem Geschmack. Nö, passt schon. Ich meine, ballern wir hier Schädel weg. Leon! Abschlüssel! Sei vorsichtig. PS5 Pro scheint also, lohnt sich anscheinend doch. Schon immer, denkst du das? Gut. Bessere Leistung in Hardware wird sich immer lohnen, wenn die Entwickler die Spiele dafür optimieren. Ich meine, klar, nicht jedes Spiel profitiert genauso gut davon wie Resident Evil. Resident Evil ist, glaube ich, gerade echt ein Musterbeispiel. Aber gibt viele Spiele, die dadurch halt eine höhere Auflösung und eine höhere FPS haben, ne? Wie denn, kiss mal eben. Wie soll die Slim das denn schaffen? Wie soll die Slim denn 60 FPS schaffen, wenn die Leistung nicht da ist? Bloody21 hat ein Abo. Bloody Seren, danke schön. Für den verschenkten Sub an Eisen. Die Leute denken auch nur, das ist nur so ein Schalter. Einfach umlegen und auf einmal kann die Konsole 60 FPS. Ne? Von nix kommt nix. Wenn der Motor fehlt, dann kannst du dann auch nicht 120 km/h fahren. Mit deinem Fahrrad kannst du auch keine 200 km/h fahren. Auch wenn es theoretisch möglich wäre, wenn du schnell genug trittst. Nee, Buschi, die ist noch kleiner. Das Gefühl, hier geht's weiter. PS5 Pro schluckt zu viel Staub. Was? Was? Also jetzt kommen die größten Bullshit-Takes. Jetzt schluckt die schon wieder zu viel Staub. Ach so. Das ist das Problem. Aber 800 Euro ist crazy ohne Laufwerk. Wenn du meinst. Ich glaube, inzwischen sind 800 Euro günstig, wenn man die RAM-Preise heutzutage anschaut. Was war das nochmal? 2000 Euro für 16 GB RAM? Oder 32? Und es wird auch immer teurer und teurer, Leute. Glaubt nicht, dass jemals irgendwas wieder günstiger wird oder 400 Euro kosten wird. Eine Weihnachtskugel. Richtig Tiefroute wird zu den Zutritt-Verwaltungsbereich von ARK benötigt. Oh, scheiße. Licker? Nee, normale Zombies.
Hat er gerade sein Messer zerbrochen? Er hatte doch ein Messer dabei, das hat er zerbrochen. Ein Raku mitnehmen, schmeckt. Ja. Der Mr. Raku. Eigentlich musste ich den auch mal mitnehmen. Immer noch kein Passwort für den Safe. Mann. Ich habe irgendwie das Gefühl, wir verpassen den Safe. Na komm, machen wir 2 Farbbänder. Das Mangelware irgendwie gefüllt. Justicat, ja, das liegt an den Charaktern, die es hin und her switchen. Ich weiß nicht, wie viel du von dem Spiel verfolgt hast, aber man spielt 2 unterschiedliche Charakter. Und die haben ihre unterschiedlichen Ansichten, aber du kannst theoretisch alles selber einstellen, so wie du Bock hast. Oh, Shriko, wir müssen gar nicht mehr anschießen. Obwohl doch, die sind immer noch da. My Aim kannst du ja einstellen. Informieren sich die Leute heutzutage über die Spiele? Informieren sich die Leute heutzutage noch über die Games oder nicht? Was jetzt so mit der Jugend? Informieren sich ja gar nicht mehr. Roman, ich erklär's dir nochmal. Bei Resident Evil 9 kannst du alles frei einstellen. So wie du magst. Aber das geht nur beim 9er. Das ist halt neu in dem Teil. Ich hab schon gecheckt. Bin halt ein Fortnite-Kitty. Ah, hat nichts mit Fortnite zu tun. Die müssen einfach entsprechende Studios folgen, sowas wie Capcom. Einfach die großen Studios folgen. Die haben ja, die posten sowas auf sozialen Medien, kreuz und quer. Wenn ihr dann ein bisschen auf Instagram rumscrollt und nicht nur irgendwie kotzende Katzen anguckt, dann werdet ihr sowas eigentlich nebenbei immer mitkriegen. Ne, einfach mal größere Studios folgen, so Capcom, PlayStation, Xbox und. Und schon kriegt ihr die Infos eigentlich immer reinge... Okay. Wir haben 3 Molotovs. Okay. Junge, das sieht so fancy aus, ne? Umbrella hat echt zu viel Geld. Umbrella hat zu viel Geld. Okay. Erste Kugel aktiv. Gefährdungsstufe Rot im Lager. Schon wieder im Lager oder ein anderes Lager? KI-Kontrollzentrale NOAA wird neu gestartet. Na toll. NOAA wird neu gestartet. Oh, Junge, nein. Absolute Hightech-Anlage mit was auch immer für eine KI NOAA. Und das ist der Monitor! Das Ding ist aus 1990! Na okay, Jahre 2000! Und noch ein Tresor. Langsam wird's hier bunt mit den Tresoren. Säureflaschen herstellen. Sehr nice. Brauchen wir. Ich kann jetzt Metallteile herstellen. Ah ne, ich habe welche bekommen. So, Säurefläschchen. Brauche ich 80 Blut, okay. Boah, das heißt, wir werden eine Menge Licker bekommen, wenn wir das jetzt selber herstellen dürfen, ne? Irgendwo muss man ja sparen, ja, ne? An den feinsten Stühlen und Deko, ne? Mit Designer, Architekturwände hier. Krassester LED-Beleuchtung. Aber der Monitor beim Mitarbeiter, der muss gespart werden. Okay, 2 Tresore inzwischen. Ich habe noch kein einziges Notiz. Ich hätte nicht gedacht, dass wir noch so einen krassen Grace-Teil bekommen. Hat sich übelst nach Endgame angefühlt, aber wir haben noch eine ganze Passage jetzt mit Grace. Kombination für Notvorräte. Steuerprofi 84 hat Flasti TV ein Abonnement der Stufe Tier 1 Steuerprofi, dankeschön für den verschenkten Zap. Du geile, sexy Sau, du.
Macht das Sinn, eine Flasche auf einen zu schmeißen oder die vielleicht zusammenzutrommeln? Wenn die Safe Games hier nicht so knapp wären, hätte man es ausprobieren können. Gönn dir dein Mr. Raccoon. Was denn das? Das sind Licker. Die sind blind. Aber absolut tödlich. Lyric, Zukunft. Dankeschön für den Twitch Prime. Kurze Info, Lyric. Um den Mr. Raccoon zu bekommen, musst du einen bezahlten Sub da lassen. Und ein Twitch Prime zählt nicht. Was denkst du denn? Twitch verschenkt Sachen oder was? Gürteltasche. Nice. Ach nee, normale Zombies. Normale Zombies, es ist nix gut. Meint ihr, wir kriegen einen Licker auch mit der Pistole kaputt? Lauter geht's nicht, die Dinger aufzumachen. Ne? Wie komme ich jetzt an dem Vieh vorbei, ohne dass der Licker mich erwischt oder so? Ich wurde gerade ein Bild zu der God of War Serie auf X gezeigt. Geil. Eigentlich muss Tom für so Tom Ferens so Content dafür machen. Ist keine Flaschen mehr. Ich habe keine Säureflaschen mehr. Also ich habe Flaschen, aber ich habe nicht genug Blut. Hätte ich einen Transfusionsbeutel mitnehmen sollen, ja. Wie machen wir das? Wie machen wir das? Ja, eigentlich, ne, durchballern ist jetzt nicht das Problem. Ich habe nur sehr viel Respekt vor den Lickern. Weil die sind als Grace, glaube ich, deadly as fuck. Hab gesagt, die sind deadly as fuck. Mann. Wisst ihr, was ich gerne probieren würde? Ich würde gerne mal probieren. Mal einmal so zu schießen. Und wenn die alle zusammenkommen, einfach so eine Säureflasche auf die zu schmeißen. Einfach mal so eine Säureflasche auf den Kopf zu schmeißen. Damit alle 4 gleichzeitig gekillt werden oder so. Weil das waren ja schon so einige. Da kann ich kann gar nicht so viel craften, um die alle zu killen. Nadino, danke schön auch für die Stufe 1. Gönn dir dein Mr. Raccoon. Wird neu gestartet. Der Oh nein. fährt los. Der Hype Prime fährt los. Jojo. Jojo, Motherfucker. Hi, Brain. Wie soll man sonst an dem Ort da vorbeikommen? Hä? Wie soll man sonst hier vorbei sneaken? Also wir können versuchen, den Tresor aufzumachen. Vielleicht kriegen wir was Cooles. 10, 90, 20. Lukas, danke schön für 100 Bits. Lukas Aber Ziel 11K schaffen wir hat easy. gerade mit 100 Bits skizziert. Easy. Wow, das ist der Tresor da hinten.
Das ist der Tresor da hinten. 10, 90, 20, nicht 19. Bushi, danke schön für die Bits. Wahrscheinlich total wasted, jetzt so weit zu laufen, um den Tresor aufzumachen, aber... Versuch mein Glück. Ja, ansonsten produzieren wir einfach so viele Säureflaschen. Was soll's? So. 10, 90, 20. Molotov-Cocktail. Molotov-Cocktail können wir natürlich auch gegen die Licker schmeißen und probieren, oder? Davon habe ich zumindest so einige. Geht deutlich. Nuschelig oder was? Alle Mattes. Versuchen wir mal Molotov. Wir haben ja gleich direkt unser erstes Opfer. Nope. Das überlegen die Scheiße hier. Drei Stück brauchen die. Nicht so geil, ehrlich gesagt. Nicht so geil, ehrlich gesagt. Kirito, Stufe 2, seit dem 43. Monat. Stani Flosser, Stani Haus. Okay, den killen wir, glaube ich, noch normal mit Molotov. Ist mir scheißegal. Deine Zombie. Oh, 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 nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Ich muss nur die Licker loswerden. Muss nur die Licker. Y3000 hat METV ein Abonnement der Stufe Tier 1 geschenkt. Dankeschön, Ypsi. Leck mich am Arsch. Das war knapp. Komm, geh näher ran. So. Noch ein Säurefläschchen. Was soll der Geiz, ne? Dafür haben wir doch das ganze Zeug. So, ich produziere nochmal ein Sicherheitsfläschchen. Wird immer noch. Okay, die Licker sind alle tot. Gott sei Dank. Puh. Alter, wieso wird das zum Schluss noch so intens? Warum wird das zum Schluss noch so intens? Da ist doch einer in dem Bunker drin, oder?
So, für Notvorräte noch ein Tresor. Sehr schön. So, danke schön für die ganzen Resubs gerade, Chat. Thank you, thank you. Wir haben, glaube ich, alle Licker gekillt. Einer ist hier im Bunker drinne. Der andere stolziert da. Okay. Jetzt können wir alles einsammeln hier. Die Früchte unserer Arbeit. Ich hoffe, es kommen nicht noch mehr Licker, Alter, weil ich kann nicht so viele Säureflaschen herstellen, wie die hier die Dinger rausstopfen. Hast du fast durch. Wir sind zumindest am Ende. Das ist das letzte Kapitel. Und dann nochmal natürlich episches Finale um Boss. Blutbeutel. Munition. Okay. Farbbanddose weg. Haben wir eh genug von. Munition herstellen. Zack. Säurefläschchen können wir noch 2 Stück herstellen, beziehungsweise eigentlich noch mehr. Wir haben genug Blutbeutel im Safe Room. So, aber wir können jetzt erstmal die ganzen Dinger hier looten. Das ist das, worauf es ankommt. Jawohl. Haben wir ein zweites Säurefläschchen. So, dann können wir das stacken. Bin mir noch nicht sicher, wenn ich wieder sub, ob ich im 23. oder 24. bin. Siehst du doch dann, oder nicht? Mach doch einfach, dann siehst du es. Okay. Muss noch auf Gewalt warten. Ach so, ja dann ist es noch entspannter. Dann einfach warten. Junge, wie sollen wir das in 4 Stunden hier durchrennen? Das ist voll die Sneaky-Passage. Neustart von KI-Kontrollzentrale Noah. Gescheitert. Keine Antwort. Ja. Gesicherte Verwahrung inaktiv. Gesicherte Verwahrung inaktiv. Höre ich hier. Grace hat so kurze Arme. Grace hat kurze Arme. Die Dame. In 4 Stunden, dann halt ich sagen, wie in 4 Stunden. Nee, das Spiel haben wir schon schneller durch. Das sollte keine 4 Stunden mehr dauern. Ich komme doch irgendwie noch auf den Steg oben, oder? Da. Da liegen Items. Ich will da drauf. Wie komme ich da drauf? Da kann ich drüber kommen. So, und gleich wahrscheinlich wieder Strom weg und noch mehr Viecher, ne? Deswegen gibt es doch auch die Speicherstation hier. Wäre doch doof, wenn das anders wäre. Okay. Wir haben eine Arzneispritze. Mal praktisch. Noblesse wäre. Noch eine Arzneispritze? Nee, wir haben 5 Stück, das reicht. Dann scheiß mit den Kräutern. Okay. Sag dich doch. Werden wir durchsneaken oder machen wir einfach kurzen Prozess?
wenn es nur 2 sind, dann kriegen wir bestimmt die durchgesneakt. Ich weiß halt nicht, kann ich die aufmachen, ohne dass sie aufmerksam werden? Nee, wahrscheinlich nicht, ne? Wahrscheinlich nicht. Die sehen schon creepy aus. Die Schweinebacken. Egal, wenn die auf uns aufmerksam werden, wir haben es safe. Ne? Vielleicht kommen ja beide gleichzeitig. Das wäre geil. Guten Tag. Schön auf den Arsch gucken, Leute. Schön auf den Arsch. Ich hätte die Möglichkeit, 2 Licker zusammenzubringen. Theoretisch ja. Gibt es ein Achievement für? Das weiß ich nicht, Rollman. Das weiß ich nicht, wie lange du nicht mehr im Chat warst. Wo warst du denn? Hast du die Milch geholt? Der Predator muss mit den Lickern verwandt sein wegen der Geräuschen. Maybe. Genau, die Milch. Ja, wenn schon, denn schon. Wenn du schon so lange verschollen warst, mein Sohn. Wenn du schon so lange verschollen warst, wie geht's dir? Komm mal rein zu Resident Evil. Evil Schnievel. Also theoretisch kann ich auch direkt runterspringen, ne? Und spare mir dann das. Ja, ne? Holen wir jetzt noch das. Metallteile kombinieren wir direkt so. Munition oder Hämorrhoidenspritze? Munition. So. Dann können wir hier runter. Oh oh. Okay. Das war doch entspannt. Fühlt sich toll an, back zu sein. War damals in jedem Stream, aber wie gesagt, eine Weile her. Die Milch, die Milch. Immer die Milch. Aber was wären wir ohne den Milchvorrat? Und die Zigaretten. Und Döner. Was eine Scheiße. Egal. Kriegen wir hin, kriegen wir hin. Easy, easy. Bloß kein Stress. Ja, freut mich, dass du dir einen kleinen Kick von Nostalgie hast. Wir sind gerade in Resident Evil 9 drin, schon seit ein paar Tagen. Hier hat sich wahrscheinlich auch eine Menge getan, seit du das letzte Mal hier warst, Rollman. Wenn ich jetzt wann dann... Ja, die bieten mir gerade keine Gelegenheit. Und die umzingeln mich gerade. Ja, genau. Das war eine Sicherheitsflasche. Oh, die Glasscherben. Die werden safe Geräusche machen, oder? Die werden safe Geräusche machen. Gott sei Dank. Gott sei Dank. Und noch so ein Ding. Auch immer wieder, klar. Vorne geht nirgendwo hin. Passieren 1000 Sachen. Passieren 1000 Sachen. Ständig neue Seasons, Chapters. Das hat sich nicht geändert. Genauso wie League of Legends schon seit 15 Jahren existiert oder Minecraft wird auch Fortnite nirgendwo hingehen. Notvorräte. 50 links, 60, 80. 60. Gott. Halbe Weltpreise. Yay, vor mir ist nichts safe. Resident Evil witzig. Resident Evil witzig. Finde ich gut. Wir haben jeden Safe geöffnet in dem Spiel. Schmeckt. Willkommen.
Meint ihr, es wird ein Autosave geben oder muss ich speichern? Frage für einen Freund. Ich habe echt viel Munition. Hey, das Spiel ist so gnädig mit Munition, ne? Was soll ich mit denen? Die könnten auch echt weniger Munition hergeben, muss ich sagen. Ja, komm. Wie kommst du denn darauf? Ganz schön was vor mir. Wie, du hast noch ganz schön was vor dir. War das jetzt irgendwie ein Foreshadow, dass wir noch so viel machen müssen, oder was? Leon schon dort ist. Ja. Interessant. Das ist, wenn kleine Kinder nur eine einzige Serie kennen, wie Stranger Things, und dann kennen die sich nichts mit aus, ne? Ich meine, Stranger Things hat von Resident Evil quasi 1:1 alles kopiert. Aber dafür muss man ja auch ein bisschen mehr Ahnung haben. Was steht da? Bring key to RPD. Bring her to ARC. Release Elpis. Okay. Scheint wohl ein Masterplan. FBI takes over investigation Redwood Corps. Scheint wohl ein krasser Masterplan gewesen zu sein, ne? Hier und. Boah, die sieht aber fertig aus. Warte, hat nicht die Mutter uns auch eine CD gegeben vor... Habe ich das schon mal gesehen? Ja, die Mutter hatte doch eine... Genau. Etwas Wichtiges. Das erkläre ich dir später. Der Creator. Spencer. (4 zu 3 offen). Es ist Spencer und die Mutter von Grace. Sich in einen dunklen Raum einzuschließen, ist eine ziemliche Veränderung für jemanden wie Sie. Das Leben ist eine Aneinanderreihung unerwarteter Veränderungen. Würden Sie rückblickend sagen, die Entscheidungen in Ihrem Leben haben zu Ihrer jetzigen Situation beigetragen? Natürlich. Man erntet, was man sät. Ist das nicht der Lauf der Dinge? Dann sagen Sie, Lord Spencer, Lord Spence? was möchten Sie der Welt mitteilen? Die Wahrheit. Aber, machen wir eine Pause, bevor wir beginnen, Miss Ashcroft. Ich bin nicht mehr der Jüngste. Mein Körper will nicht mehr so wie früher. Toll. Tolles Video. Wieso hat man das versteckt? Grace. Ein paar Minuten zuvor. Okay. Bin wieder hin. Oh ja. Bist du okay? Nee. Alles bestens. Dir Grace hat geht's den gar Weg nicht frei gut. gemacht. Das habe ich nicht gemeint. Du hältst das nicht mehr lange durch. Ich beende das. Schick du uns einen Heli, damit wir hier abhauen können. Ja, Helikopter. In den Sonnenuntergang, bitte. Verdammt, ich muss scheißen. Ich sehe schon, Leon ist ein Enjoyer von koreanischer Kulturgut. Verwahrungsverstoß. Systemweite Fehlfunktion der Überwachung. So, jetzt müssen wir Gott sei Dank nicht so viel Rücksicht nehmen. Jetzt wird zurückgeschossen, Chat. Jetzt wird zurückgeschossen. Ah, da sind wir gerade gewesen. Dahin, wenn es weiter nichts ist.
wie riesig die Anlage auch schon wieder ist, ne? Wie viele Jahrzehnte oder Jahrhunderte dauert es, um so eine Anlage überhaupt zu bauen? Ne? Nee, das muss ja Milliarden kosten und Jahrhunderte dauern, um sowas zu produzieren. In diesem Ausmaß. Und dass das nicht irgendwie irgendjemand mitbekommt. Oh. Leon ist am Ende seiner Kräfte. Plötzlich Hustenanfälle und verschwommene Sicht lassen ihn wanken. Es gibt keine Heilung. Alles, was hilft, ist warten, bis der Zustand abhebt. Scheiße. Das darf nicht wahr sein. Nee, das darf wirklich nicht wahr sein. So, ich glaube, eine normale Handgranate habe ich noch nicht produziert, oder? Ja. Handwerksmeister. Let's go. Dann haben wir mal alles einmal produziert. Können wir uns jetzt auf die guten Sachen konzentrieren. Jo, da kann ich aber eine Menge Kräuter machen. Yes, Roman hatten wir vorhin schon. Mit Kratos und God of War. Hatten wir vorhin schon. Sehr nice, dass das langsam Form annimmt. Ich bin immer noch skeptisch, was Amazon angeht, aber wird schon, ne? Wird schon. Diggi. Ja, wir haben wirklich alle Waffen geupgradet, ne? Ja, komm, die Uzi machen wir noch. Das Magazin. Kriegen wir ein bisschen Free Munition. Schmeckt. Okay, wir sind da. Da ist der Elevator. Bioweapon Repository 2. Okay, wie viel Biowaffenlagerung haben die hier? Oh, wir haben keine Safe Games mehr. Nein. Wir haben keine Plätze mehr frei. Dann nehmen wir das ganz erste von Grace. Hallo Fortnite Kitty. Wie praktisch, ein roter Kanister direkt nebenan. Die werden nicht aus ihren Kabinen rauskommen, oder? Wie geht's? Gut geht's. Legendäres Tracking-Modul, 10.000 Credits. Das hört sich nach einem legendären Tracking-Modul an, da. Irgendwie sind alle so am Arsch, ne? Leon, Grace. Alle irgendwie ultra am Arsch. Ihr seid hier mit mir eingesperrt. Ihr seid hier mit mir. Ich muss da rein. Ja. Das ist crazy. Wenn ich Hunderte von euch abknallen muss. Nieder mit euch Schweinen. Okay. Das ist nicht da, wo Grace war, ne? Nee. Oh. Da ist schon wieder neue Viecher.
nicht viel verändert. Hm? Was ein unnötiger Moment. Habe ich jetzt 2 Healer-Items benutzt? Egal, ich habe 6 Stück noch. Ich habe noch 6. Das müssen die auch erstmal leer ballern. Alright. Wir wollten noch keine Monster mehr aus Kabinen lassen. Aber bringt Punkte. Aber es bringt Punkte. Okay. Die nicht rot leuchten kann man nicht. Ne, Redemption. Bringt doch Punkte. Kannst du nicht verneinen. Hallo Chicken Wing. Schlüssel. Und eine Kabine ohne Items. Das ist immer suspekt. Das ist mir immer massiv suspekt. Alles okay, Chicken Wing? Ich würde aufpassen, bevor du 10 Minuten Pause kriegst. Bevor du eine 10-minütige Pause reingedrückt bekommst. Aber ist nur eine Idee. Ich glaube, Niki hat nicht aufgepasst. Wieder rüber. Ich habe das Gefühl, ich muss das Tor aufmachen, aber hau. Ist gerade blöd? Knopf wo? In der Kabine? Da. Ach, ich dachte, ich brauche den Schlüssel, weil das genauso rot leuchtet wie oben an der Zentrale. Ich dachte, ich brauche da genau diesen Kack-Schlüssel, den ich auch gerade die ganze Zeit oben brauche, weil das genau die gleiche Steuerkonsole ist. Ja, toll. So viel dazu. Komm schon, Leon. Nein, nicht abschlabbern. Der hat sich abschlabbern lassen. Scheiß Hustenanfall. Nee. Nicht normal. Ich muss da rein. Ja. Egal, jetzt kriegen wir das. Hunderte von euch ab. Okay. Die halten die Sniper gut aus. Okay. Erste Welle geklärt. Da ist noch einer. Ja, die Schall gedämpft, ne? Du bist aus dem falschen Schacht, Kollege. So. Junge.
Also dieser Part streckt sich jetzt echt noch ein bisschen, muss ich sagen. Aber sollte ja nicht mehr so lange dauern. Noch ein Licker. Nein! Ist das scheiße. Habt euch nicht viel verändert. Junge, Junge, Junge. Junge, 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 Junge. Junge, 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 Junge. Befreit doch mal Mask Pro aus seine Nachricht aus dem Autobot. Der Arme. Der Arme. Wartet schon seit 3 Jahren. So. Ja gut, Hustenanfälle sind natürlich nicht so geil. Easy. Hammer, Hammer. Nochmal Knöpfchen drücken. Okay. Die droppen auch Metallteile. In dem Raum war auch noch was. Oh, ja. Hast recht. Gute Schießpulver. Ich kann diesen Roblox-Emote echt nicht ernst nehmen, ne? Jedes Mal, wenn ich den sehe, stelle ich mir irgendwie so einen 6-Jährigen vor. Ich spiele auf Standardcontroller, Bennett. Was bringt mir Scuff hier? Was bringt mir denn Scuff hier? So viele Tasten muss man nicht gleichzeitig drücken, dass mir Scuff hier irgendwas bringt. So, Spritzi, Spritzi, Spritzi. Aktivschlüssel, Biowaffenlager 11. Check. Meine Augen, wo fangen wir an? Wie, meine Augen? Wer hat dir in die Augen geguckt, Doug? Okay, wir haben alles, ne? Dann ab zum Biowaffenlager 11. Standard Scuff, I don't know, macht auch. Ich bin auch nicht so überzeugt von Scuff. Ich habe das Gefühl, das ist wieder so ein... Nee, was heißt wieder? Das war zu einer Zeit so ein Influencer-Hype. Von gar nicht mal so geilen, hochqualitativen Controller, die sich ein bisschen nach Plastik angefühlt haben, alle. War ich nicht so der Fan, muss ich sagen. Also wenn ich mal einen richtig hochqualitativen Controller kaufe... Ach du Scheiße, dann will ich so einen richtigen aus Aluminium, Qualität mit Metallteile und was auch immer, weißt du? Sicherheitsrisiko festgestellt. Aufzug außer Betrieb. Schlüssel zur Reaktivierung erforderlich. Scuff nicht, aber Scuff ist einfach nur eine Marke erstmal. Die Tasten hinten nennt man Backpedals.
SCUF an sich ist einfach nur eine Marke, die die Kontrolle erstellt. Bereich kompromittiert. Kapselsperre nicht verfügbar. Okay. Speicher beschädigt. Selbstreparaturfunktion offline. Na toll. Jetzt ist der Arbeitsspeicher kaputt. Weißt du, wie teuer das ist? Wir können nicht mal vernünftige... Aerosolwerte kritisch. Kapselsperre nicht verfügbar. Oh, Leon. Nein. Ja. Bringen wir es hinter uns. Ach du Scheiße. Aufzug kommt. Bitte warten. Was war das jetzt für ein Deathmatch, ey? Hey. Aufzug steht für Sie bereit. Ey, diese Licker haben 2 doppelte Handgranaten gefressen. 2 doppelte Handgranaten. Wisst ihr, wie viel das ist? Das sind 4 Granaten. Ich habe schon genug Zeit verschwendet. Ich muss weiter. Boah, armer Leon, Alter, der ist so durch. Hat er die erste überhaupt geworfen? Ja, die hat auch gehittet. Dann habe ich die zweite hinterhergeschmissen. So, Munition eingesammelt. Dann weiter. Leon geht's gar nicht gut. Bin fast da, Sherry. Oh je. Shit. Wie will er noch irgendwie ansatzweise gegen Zeno kämpfen? Noch stehe ich. Sieht gar nicht gut aus. Okay, ich denke mal, wir müssen zum Hauptportal, wa? Junge, der ist so kaputt. Das kann nicht over sein, oder? Das kann nicht over sein für Leon. Geiler Wechsel. Geile Transition. Komm, drück schon Enter. Weil hier habe ich wirklich das Gefühl, die Charakter sind wirklich komplett am Ende mit ihren Kräften. Und nicht so, ach, alles heile, alles easy. Welches Vermächtnis möchten Sie hinterlassen? Meine Forschung hat die Büchse der Pandora geöffnet. Chaos über die ganze Welt gebracht. Bis auf Elpis, die Göttin der Hoffnung. So jedenfalls der Mythos. Eine blinde Hoffnung. Weshalb? Menschen können nicht vorhersehen, wann der Tod sie holt. Deshalb haben sie Hoffnung. Ich lag falsch
Und jetzt plagt mich die Schuld. Glück kann nicht auf Kosten anderer erlangt werden. Ich denke, das genügt für heute. Warum haben Sie einem Interview zugestimmt? Wer ist das? Eins Ihrer Testobjekte? Natürlich nicht. Sie war auf sich allein gestellt. Ich nahm sie auf als Wiedergutmachung. Ist sie... Völlig normal. Nur ein Kind, das ein Zuhause braucht. Sie ist meine Hoffnung. Ja, meine Süße. Möchten Sie sie mal halten? Oh, okay. Sie ist bezaubernd. Wie ist Ihr Name? Grace. Grace. Gibt es noch was, das Sie mir sagen möchten? Es ist alles gesagt. Verstehen Sie es als Nachruf, eine Art Requiem für alle, die ihr Leben gaben. Neon. Neon. No. Ich muss mich beeilen. Bingo, Leute. Jetzt aber definitiv. Jetzt definitiv Bingo. Leon stark verletzt. Grace muss ihn retten. Requiem Menschen, ja. Eieiei. Alter, crazy. Ich finde auf jeden Fall die Inszenierung und Dramaturgie hier mega cool. Wenn Leon zum Monster wird, wird er große Augen haben. Ich glaube, wir werden große Augen machen, du. Ach, was einige vielleicht gestern gar nicht mitbekommen haben, ne? Die Synchronsprecherin, die Deutsche, von... What the fuck? Was ist das für ein Stilwechsel? Die deutsche Synchronsprecherin von Grace ist gestern noch in den Stream reingekommen. War mega cool. Die ist nochmal vorbeigekommen, hat gesagt, hat sich nochmal kurz vorgestellt. War noch gestern Abend im Stream drinne. Guten Tag, Foxboy. Und ich finde, die Synchronsprecherin hat das auf jeden Fall sehr gut gemacht. Die Synchronsprecherin hat das richtig, richtig gut gemacht. Vor allen Dingen am Intro da war, als sie ihre Mutter verloren hat. Kam mega authentisch und panisch rüber. Da sind aber Riesenäpfel. Das ist der Rollstuhl von Spencer. Warum? Diese Anlage ist doch komplett neu. Wieso hat Spencer immer noch ein eigenes Büro? What the fuck? Aber auch so komplett im alten Stil, ne? Typisch wie der Spencer. Und seinen alten Sachen. Der Villa nachempfunden. Der Villa, alles, ist ja alles immer irgendwie so im rustikalen Stil gebaut, ne? Wo Spencer sein Unwesen treibt. Aber der ist doch schon in Resident Evil 5 gekillt worden. Somehow Spencer Return. Das habe ich schon lange gesagt. Spencer wird wiederkehren. Spencer ist und bleibt der Dreh- und Angelpunkt der gesamten Story immer wieder. Okay, nices Arbeitszimmer, auch wenn man nichts sammeln konnte, habe ich das Gefühl. Oder habe ich irgendwas verpasst? Das wirkt so sass. Also bis auf den Rollstuhl kann man hier nichts angucken, ne? Ein Bild mit M drauf, das wird safe auch noch irgendwelche Theorien aufschmeißen.
Ne, vorhin hat Zeno ja auch The Connections gesagt. Das ist ja auch irgendwie ein neuer Begriff, den wir noch nie gehört haben. Könnte die KI der Anlage sein? The Connections? Keine Ahnung. Aber die KI ist angeblich Noah, aber es gibt ja anscheinend noch eine KI über Noah, aber... Okay, dann gehen wir mal Leon retten, ne? Schade, dass das Zimmer irgendwie Diesmal leer war. kann ich was bewirken. Oh, das ist da, wo Leon liegt, okay. Oh, das sieht so crazy aus. Ich finde die Ästhetik so cool. Irgendwie hat Resident Evil 9 einen ganz eigenen Stil, muss ich noch sagen. Wipex, geh aus dem Stream. Spoilergefahr. Leon. Oh nein. Oh, hey, ich bin's. Grace, bitte wach auf. Komm schon. Wach auf, wach auf. Hey. Hey, du. Ich hab nur kurz geschlafen. Bist du okay? Komm, ich helfe dir. Auf geht's. Okay. Zusammen. Gemeinsam. Ich weiß das Passwort nicht. Ist okay. Sino hat uns einen Vorteil verschafft. Gib einfach was Falsches ein. Das zerstört etwas. Wie gechillt der da einfach rumläuft, ne? Versuchen wir es. Grace, egal was passiert. Ich verschaffe dir Zeit. Nein. Nein, ich habe eine Idee. Ich vertraue dir. Ich vertraue dir. Elpis ist wahrscheinlich ein Gegenmittel für alles, oder? Spence hat ja gesagt, dass Grace sein Requiem ist. Die verlorene Tochter kehrt zurück. Ich weiß das Passwort. Erfülle dein Schicksal. Und alles sei dir vergeben. Aber nur, wenn sie Leon am Leben lassen. Soll mir recht sein. Wir haben jetzt aber nicht zwei Oh, wir haben zwei Entscheidungsmöglichkeiten, Leute. No, als ob. Zwei Endings. Wonach sehnt sich der Schöpfer? Ich habe irgendwie das Gefühl, dass Elpis ein Gegenmittel ist für alle Viren, die Spencer erschaffen hat. Das hat er ja vorhin gesagt, dass Grace sein Requiem ist, ne? Und quasi seine Vergebung und Vergeltung. Oder beziehungsweise Erlösung. Und das wäre vielleicht die Rettung für Leon. Elpis zu zerstören. Oder genau andersrum. Vielleicht ist Elpis der Ursprung aller Viren. Sowas wie der Megamycet. Ich mache erstmal freigeben. Wir machen eh beides. So. Du sollst wissen, dass du meine Hoffnung bist. Sie ist meine Hoffnung. Siehst du die Hoffnung von allen? Eine blinde Hoffnung. Okay. Hope. Bestätigen. Gut. Muss man gedrückt halten. Ushiko, schlechtes Timing oder mangelnde Erfahrung? Gesunder Menschenverstand meistens so. Oh je. Das sieht nach einem crazy Virus aus. Was machst du da, Grace? Spencer hat bereut, was er getan hat. Er war... Ausgezeichnet.
Sie haben es versprochen. Ja, dass ich ihn am Leben lasse. Ich glaube, das heilt ihn. Mr. Kennedy, Sie haben die Ehre, Zeuge meiner Macht zu werden. Als Erster. Ich glaube, Sie verstehen nicht, was Elpis ist. An mir ist nichts Besonderes. Ich war nie ein Schlüssel. Spencer wollte Wiedergutmachung. Aber du hast Elpis befreit. Was ist es? Sag's mir! Leon! Was? Meine Kräfte! Elpis ist Spencers Wiedergutmachung. Ein Virostatikum. Ah, Gideon ist wieder da. Gideon ist das Safe Spencer irgendwie oder seine Erinnerung. Verblüffend. Ich bin überwältigt vom Genie meines Lehrers. Sie und Ihre Forschung lagen falsch. 10 Uhr ist jetzt normal, ne? Es ist keine Waffe. Es gab nie einen Schlüssel. Spencers Abhandlung war eindeutig unvollendet. Es gab keinerlei Verbindung zwischen Grace und Anne. Ist Ihnen klar, wie viel Zeit und Geld mich das alles gekostet hat? Sehen Sie nicht die Genialität? Mit Elpis werden alle virusbasierten Waffen nutzlos. Die gesamte Weltordnung stürzt ins Chaos. Wir wollten eine Waffe. Ja, und Spencer gab uns Anarchie. Ich führe seine Arbeit fort und erwecke seine Vision zum Leben. Sie? Sie und Spencer waren nur Mittel zum Zweck. Trotzdem hat er euch alle überlistet. Spencer hat sich gegen uns gestellt und hat dafür mit dem Leben bezahlt. Er war niemand. Sie sind nichts weiter als eine Imitation. Es ist vorbei, Victor. The Connections ist fertig mit ihm! Darf es auf keinen Fall bekommen. Grace, pump das doch endlich Leon rein! Pump das. Ihre Ignoranz ist erschütternd. Ja, das halte ich. Es wirkt. Leon, es wirkt. Wach auf. Und jetzt bereiten wir dem ein Ende. Alle. Grace, was ist passiert? Oh, da Selbstzerstörung der Anlage. Sie bricht ein! Halt dich fest! Wir brauchen das Mittel noch für Sherry, stimmt. Grace! Grace! Gideon! Oh, wie das auftritt. Ne? Das letzte Überreste zu begraben. Und ich werde dafür sorgen, dass sie in die Tat Noch sterben? scheint als Auf ein zweites Mal nicht mal möglich.
an deine Grenzen. So. Schieb dir seine Ideale sonst wohin. Es ist vorbei. Ja, das ist Resident Evil, der ist nicht tot. Wiedersehen. Der ist nicht tot. Gib Auge, ja. Gib mir ein riesen fettes Auge fürs Bingo. Der ist groß. Ein Nemesis, ja. Kein Wunder, dass du so hartnäckig bist. Ein intelligenter Nemesis. Alter! Ist das crazy? Abfahrt! Nee, das ist genauso wie bei Jill der Fight, ne? Das ist genau wie bei Jill der Fight. Mit den Knospen. Mal schneller Layout. Wow. Wow. Wenn Victor tobt, liegt der Schwerpunkt. Okay. Vielleicht brauche ich auch gar keine Magnum. Leon ist ein bisschen langsam, das steht nicht. Oh, das kann man parryen. Okay. Sag das doch mit dem Parry. Kriegen wir das auch hin? Grace, ich brauche einen Raketenwerfer. Ich brauche Raketenwerfer, Grace. Oh yeah. Action Hero Style.
Ey, verschwend die Munition nicht, ich brauch die doch. Dieses Mal stehst du nicht wieder auf. Daddy bringt Daddy Moves. Grace. Wie Grace, wäre wo das bist jetzt du? Auto steht, ja. Aber super, kein Raketenwerfer. Sherry! Sherry, kommen! Sherry! Scheiße. Grace! Grace, halt durch. Scheiße. Wird die verletzt? Grace. Grace. Die Sünder an mir. Leon. Ich bring dich hier raus. Na komm. Hoch mit dir. Ja, drücken. Wir sitzen hier fest, oder? Nein, Sherry kommt mit dem Hubschrauber. Ich lass dich hier nicht alleine. Ich bleib neben dir sitzen. Oh. Kuschel. Die ist kuschel. Scheiß auf Ada. Ada wird dich eh nicht so lieben wie Grace. Junge, mal keine absolute Zerstörung in der Basis. Einfach nur Ruhe und allein. Das war's dann wohl. Die DSO. Oder? Wie cool sehen die aus? Nein, nicht Chris, oder? Weh, du bist Chris. Weh, das ist Chris Redfield. Leon Kennedy? Wer will das wissen? Alpha, hörst du mich? Ja, Ihnen geht's gut. Hab sie. Verstanden. Das ist Chris, oder? Mr. Kennedy? Die Muckis erkenne ich doch. Ich habe eine Nachricht von Captain Redfield. Ah. Es war nicht Chris, aber ein Mitarbeiter von Chris. Von Captain Redfield. Chris und Leon treffen das erste Mal aufeinander, oder? Die haben sich noch nie getroffen. Einfach unglaublich. Ich kann's nicht fassen, dass das Zeug wirkt. Ich fühle mich so gut wie lang nicht mehr. Ah, Gott sei Dank. Bin echt erleichtert. Aber auch eine Dosis für dich. Bald bist du wieder im Einsatz, versprochen. Danke, Leon. Wäre leichter gewesen, wenn Chris ein bisschen früher aufgetaucht wäre. Wo steckt er überhaupt? Keine Ahnung. Werd ihm sicher über den Weg laufen. Wir reden später. Das war's also. Ja. Das war wirklich unsere letzte Hoffnung. Hoffen wir, dass Umbrella nicht noch mehr böse Überraschungen hinterlassen hat. Ich wünschte, Emily wäre hier. Grace. Keiner der Schüsse war tödlich. Sie könnte noch leben. Was soll das heißen? Vielleicht können wir sie retten. Auch mit Elpis.
Oh, hat jemand auf seine Hand geachtet, ob der einen Ring hat? In der Konzeptzeichnung hat er einen Ring gehabt. Die Regierung hat bestätigt, dass sich hier in den Ruinen von Raccoon City, dem Ursprung der weltweiten Ausbreitung biologischer Waffen, ein aktiv operierendes Biowaffenlabor befand. Ganz offenbar bestand diese illegale Einrichtung bereits seit mehreren Jahrzehnten. Quellen zufolge könnten die Verlängerung der Abriegelung sowie eine jüngste Serie von Todesfällen mit den tragischen Ereignissen von vor 28 Jahren in Verbindung stehen. Die in Raccoon City sichergestellten Beweise haben das Justizministerium veranlasst, den Fall um Oswald Spencer und die ehemalige Umbrella Corporation erneut aufzurollen. Es gibt Behauptungen, Umbrella wurde durch die Regierung bewusst in die Pleite getrieben. Alyssa Ashcroft hatte seinerzeit den Fall Oswald Spencer an die Öffentlichkeit gebracht. Verschwörungsanhänger sind überzeugt, dass sie im Zuge einer Vertuschungsaktion ermordet wurde und dass die verantwortliche Vereinigung unsere Regierung im Geheimen kontrolliert. Es ist davon auszugehen, dass der Präsident in seiner für heute Abend angesetzten Stellungnahme jegliche Beteiligung der Regierung seit dem Vorfall von Raccoon City dementieren wird. Kleines Mädchen aus getarntem Bioterrorlabor im Rotshill gerettet. Emily wurde gerettet! Zumindest. Geil! Boah! Junge, hat das gebockt. Capcom hat geguckt. Geguckelt. Cinema, absolut Cinema. Gibt's eine After-Credits-Szene? Man weiß es nicht. Ist das so ein origineller Song? Wahrscheinlich nicht, ne? Hamilton Schleichwerbung. Alter, ist das ein Brett. Für mich immer noch das beste Resident Evil. Also ich sag bestes Resident Evil. Ich war noch nie so emotional mitgenommen von Resident Evil und hat das so eine geile Dramatik wie in dem Teil. Wir machen gleich noch das andere Elpis-Ende. Um 18 Uhr ist das Giveaway, nicht vergessen. Aber es gibt wirklich nur ein paar Kleinigkeiten, wo ich sage, die mich stören. So, das letzte Laborlevel jetzt zum Beispiel hat sich ein bisschen gestreckt gefühlt, muss ich sagen. Wie lange hat es gedauert, durchzuspielen? Ja, wir haben schon sehr gut erkundet. Ich würde sagen, wir haben was? Mit den ganzen Retries haben wir 15 Stunden gebraucht. Ne, mit Sterben und so 15 Stunden. Xeno war ein Wesker-Klon anscheinend. Aha, aha. Ja, Xeno war erstaunlich unspektakulär, obwohl er recht cool war. Und wie und wann geht's mit Emily weiter? In 4 Jahren, 10 Jahren, Vicky. Wird sich zeigen. Hier sind noch ein paar Szenen von Spencer. Erstmal kommen Remakes von den alten Teilen, ne? Nee, hat mir alles sehr gut gefallen. Es gibt nur ein paar Kleinigkeiten, die mir nicht gefallen haben. Zum Beispiel das Credit-System mit Leon. Ich hätte mir das Schatzsystem aus Teil 4 mehr gewünscht, als irgendwelche Kampf-Credits durch Killen von Zombies zu sammeln. Ist irgendwie komplett Banane. Hier und da war das ein bisschen zu häufig. Suche 3 davon, suche 3 davon. Aber auch das ist so ein bisschen Erbsenzählerei, ne? Erst musstest du 3 Würfel sammeln, dann musstest du 3 Stromteile sammeln, dann musstest du 3 Zünder sammeln. Es waren immer irgendwie, sammel 3 Sachen, um das zusammenzutragen, ne? Teils zu viele Gegner. Ja, bei Leon Raccoon City war teilweise ein bisschen zu viel Action, aber auch das, ja, kann man vielleicht einen Ticken 10% reduzieren, damit es noch cooler und smoother ist. Die Polizeistation war absolut geil. Die Anstalt mit Grace war absolut geil. Also die Anstalt war so oder so, von vorn bis Ende richtig, richtig gut gemacht, finde ich. Die Musik war erstaunlicherweise für ein Resident Evil nicht einprägsam, aber sehr imposant. Hat gut in Szene gesetzt. Aber der Wechsel aus Horror und Action hat dem Ganzen auch nochmal richtig, richtig gut getan. Und ich muss auch sagen, ich glaube seit Ewigkeiten wahrscheinlich das gruseligste Resident Evil, was wir bisher hatten. Nee, Niki, das hat keinen Einfluss. Wir müssen jetzt noch das Bad Ending einmal machen. Und gucken noch, ob es eine After-Credits-Szene... Ja, gibt es. After-Credits-Szene.
Und die ist schon wieder bei der anderen. Gut, das freut mich. Emily, ja, der geht super. Ey, Emily geht super. Ich versuche ihr Lesen beizubringen. Oh, Grace ist eine Ersatzmama. Grace! Neues Hotel. Grace! Wo bleibt der Bericht? Sorry. Lian, ich muss los. Wir hören uns. Oh. Ist ein bisschen flirty. Ist ein bisschen Flirt drin. Da ist Emily. Mit einem Teddy. Süß. Süß. Ja, ich habe gerade ein bisschen Vibes gespürt zwischen Leon und Grace, wie die heimlich telefoniert hat. Oh. Cliffhanger für Teil 10! Bingo! Aber wir hatten keinen Sonnenuntergang, Chat. Wir hatten keinen Sonnenuntergang, Chat. Verbleibende BSAA-Streitkräfte wurden beseitigt. Sichern alle Beweise, bevor sie die Wolves reinschicken. Mhm. Wiedergutmachung. 10 Stunden Ingame-Zeit, ja klar. Resoluter Agent. Schmeckt doch. Klassisch abgeschlossen. Aufstrebender Agent. Schließe auf Moderne ab. Okay. Alter! Schließen die Hauptrollen mindestens im Modus leichter ab, okay. Auch wegen dem Gegenmittel sieht Emily wieder. Stimmt. Der Modus Albtraum ist jetzt verfügbar. Kann zu Beginn eines neuen Spiels gewählt werden. Folgende Inhalte wurden im Bonusmenü hinzugefügt. Videoeinblick in der Entwicklung, Grace-Bericht. Extra Inhalte wurden freigeschaltet. Jacke Leon wurde freigeschaltet. Taktisches Licht wurde freigeschaltet. Werd dich nicht vermissen. Nochmal Punkte. So, ich würde sagen, Bad Ending nochmal. 9 Stunden noch kann mir länger. Ja, du musst aber bedenken, jedes Mal, wenn wir im Menü waren oder sonst was, ist die Zeit pausiert. Und auch wenn wir gestorben sind und nochmal eine Stunde wiederholt haben oder sowas, hat sich ja auch nicht dazu gezählt. Also, wir haben ja die Streamzeit, ne? Wir haben ja gestern 11 Stunden gestreamt. Wir haben heute fast 5 Stunden gestreamt. Ich habe fast 11 Stunden Aufnahme, also das passt schon. 15 Stunden Spielzeit auf den Schwierigkeitsgrad. Macht Sinn, I guess, ne? So, was ist mit Grace Bericht? Lesen Sie die Wahrheit über Raccoon. Alter, 60 Seiten! Oh mein Gott, das muss ich mir in Ruhe durchlesen. Die Rolle von The Connections. Auszug aus der Spendenquittung. Oh mein Gott, Bushiko, das müssen wir uns mal in Ruhe durchlesen. Hier steht bestimmt noch so viel. Bei The Connections als eine kriminelle Vereinigung von einer zahlreichen Regierungsstelle. Das ist da, wo Zeno angehört hat, ne? Spencer, Sonderungsaktion, Forschung, Elpis. Okay, das ist crazy. Das müssen wir uns wirklich mal angucken. Behind the Scenes. Sie haben die Hauptstory abgeschlossen, in der Verantwortung freigeschaltet. Im Albtraum abschließen, mit einem Schuss 3 Gegner. Lesestunde mit Stan. Ja, erstmal das Bad Ending. Warte, lass uns mal gucken, wie wir das überhaupt kriegen. Lass uns mal gucken, wie wir das überhaupt kriegen. Die Musik im... der Ladebildschirm hat sich geändert. Die Musik hat sich geändert und die Szenen im Ladebildschirm haben sich geändert. So, aber warte mal, welches Safegame müssen wir denn jetzt wieder herstellen, damit wir das hier sehen hier, ne? Also Victor besiegen ist ja schon zu weit, ne? Das ist Safe Nummer 27, das ist das aktuellste. Wie viel müssen wir replayen? Die Replay-Credits-Musik, ja. Wie viel müssen wir replayen, um... Oh, eine Menge, ne? Eine Menge, um das Bad Ending zu holen. Och nö. Och nö. Der gesamte Part hier fehlt, glaube ich. Hä? Ist das wirklich das... Der letzte Save? Ja, ist es, ne? Muss es ja. Da war Leo noch nicht so krank. Die gesamte... Ja. Das gesamte Labording müssen wir noch wiederholen. Boah, fuck. Ja, ich würde sagen, Bad Ending holen wir im New Game Plus, ne? Muss doch mit Grace rein. Ja, aber ich habe ja keinen Save davon, weil Grace keine Autosaves macht.
Das ist Safe Game Nummer 27, seht ihr ganz rechts. Das ist der aktuellste Save, weil Grace keine Autosaves hat. Noch ganz schön was vor mir. Weil Grace keine Autosaves hat. Schade. Ja, können wir auf YouTube angucken. Oder wir machen einfach New Game Plus. Ja, dann habt ihr doch einen Grund zu gucken. Und wir haben eine Möglichkeit, in New Game Plus ein anderes Ende zu wählen, ne? Pipi-Pause. Pipi-Pause. Holt euch Snacks und Getränke. Wir starten New Game Plus. Grace mit der Third-Person-Perspektive. Speedrun. Ohne Heal und eine Menge Stuff noch. Wir machen hier noch ein bisschen weiter. Und wir haben noch das Giveaway. Junge. Ey, es gab so viele coole Stellen in dem Spiel, ne, muss ich sagen. Es gab so viele coole Stellen. Es hat richtig bockig gemacht. Es hat mich richtig bockig gemacht. Und eine Seite von Grace Akte war das Bild von Teil 7 auf dem Schiff. Ja, wird bestimmt irgendwie zusammenhängen. Also diesen Grace-Bericht muss ich definitiv durchlesen. So, wir kommen aber zur finalen Auflösung, Leute, von unserem Bingo. War Zeno jetzt Wesker? Wahrscheinlich ein Klon oder sowas, ne? Wahrscheinlich ein Klon, der hatte 1:1 Wesker-Vibes. Ich lasse es gelten. Wir haben Resident Evil 10 Teaser am Ende. Die Wolves. Neue Virus-Variante. Aber wir hatten keinen riesigen Boss mit Augen. Was ist da los? Wir haben kein Bingo. Es hat nicht geklappt. Wobei doch, wir haben eine Diagonale. Zählt Diagonale? Und keine Ada, ja. Ich liebe dich auch, Benji. Ich liebe dich auch. Aber eine riesige Dreckspinne. Ja, im Prinzip hatten wir alles. Komm, ja, die Oma zählt eigentlich auch mit den Riesenaugen, oder? Komm, scheiß drauf. Was soll das? Ich bin so gespannt, jetzt zu spielen. Ey, Benji, es ist so ein Genuss. Ich habe so viele Lieblingsstellen. Chat, wir machen gleich ein Giveaway. Einmal schon mal diesen Link hier anklicken und anmelden. Warum? Was ist Grover? Meine Stammzuschauer wissen, was das ist, viele andere nicht. Bei Grover könnt ihr Sachen mieten. Ja, mieten. Wenn ihr keinen Bock habt, irgendwie was zu kaufen, weil das verdammt viel Geld kostet, aber ihr wollt es unbedingt kurz nutzen, zum Beispiel eine Kamera für den Urlaub, eine Nintendo Switch, um das neueste Spiel zu spielen, eine PlayStation 5 oder sonst was. Das könnt ihr da tatsächlich mieten.
Und dieses Giveaway ist für eine Miete von 12 Monate und 40 Euro im Monat. Also im Prinzip ist es ein Gutschein für alles, was 40 Euro im Monat kostet. Versteht ihr? Ihr könnt euch eine PlayStation 5 Pro holen. Jetzt zum Beispiel für Resident Evil Requiem. Beste Konsole dafür, ne? Die beste Grafik, abseits vom PC. Könnt ihr euch mieten für ein Jahr. Und wenn ihr sagt, hey, ich möchte die Konsole danach abkaufen, könnt ihr tatsächlich den Restbetrag zahlen und dann habt ihr die Konsole für euch. Wenn ihr sagt, hey, ich habe keine Lust, die restlichen, 400 Euro zu zahlen, die dann noch übrig sind, dann schickt ihr die Konsole zurück und gut ist. Aber die 12 Monate sind für euch free. Ne? Sind da free. So als Beispiel. Um an diesem Giveaway teilzunehmen, braucht ihr einen Account, weil ihr nachher über diesen Account kontaktiert werdet. Und die Switch 2? Switch 2 geht genauso. Switch 2 sogar günstiger. Also, ne, ihr könnt euch alles aussuchen, was 40 Euro bis 40 Euro im Monat kostet. Ob es die Switch 2 ist, ob es die Kamera ist. Wenn etwas mehr als 40 Euro im Monat kostet, sagen wir mal diese Kamera hier. Ne, sagen wir mal diese Kamera hier. Dann geht das nicht. Ne, dann fällt ihr raus. Es muss 40 Euro im Monat, bis 40 Euro im Monat sein. Kann auch weniger. Aber Maximum 40 Euro im Monat. Meine Handy, mein Playsee, meine iPods, alles von Grover. Echt, Benji? Kaufst du die dann irgendwann ab? Weil irgendwann wird das doch teuer mit den Mieten, oder? So, und wie gesagt, wenn ihr dort gerade teilnehmen wollt, erstellt euch einen Account und geht sicher, dass in eurem Profil Newsletter aktiviert sind, weil über diesen Newsletter und diese E-Mail werdet ihr dann kontaktiert. Ich würde mal sagen, wir starten schon mal. Boah, probiere ich mal dieses neue Giveaway-Tool? Probiere mal dieses neue Giveaway-Tool. Wahrscheinlich dumm, das zu probieren, weil ich es noch nie probiert habe, aber Grover. Wie viele Minuten? Wie viele Sekunden sind 30 Minuten, Leute? Hm, 1800? Nur? So. Fail to create giveaway. Eventuell noch TikTok-Clip hochladen zu dem Giveaway? Nee. Nee. Zu Resident Evil lade ich nach und nach die Clips hoch. Zu Resident Evil lade ich nach und nach die Clips hoch. Dann machen wir das wie folgt, wie immer. So, erinnert mich, um 18 Uhr nochmal einen Aufruf zu starten, aber ihr könnt jetzt schon mal reingehen. Ausrufe, also Mods, nehmt ihr den Begriff raus? Nehmt ihr den Begriff raus? Spielt zu viel Marathon Server Slam. Aha. Geht da doch jemand in Multiplayer-Games rein, Jack, oder was? Na, wenigstens kein Gacha. So, Ausrufezeichen, Gavin, jetzt in den Chat. Ihr braucht es nur einmal zu schreiben. Macht euch keinen Stress. Einmal kurz durchatmen, normal reinschreiben, sauber reinschreiben, ohne Fehler reinschreiben. Und dann machen wir nochmal einen zweiten Call kurz um 18 Uhr. Ja, die Gewinnteilnahme ist, ich sag, die Gewinnchance ist extrem hoch. Die Leute wollen keine Gratis-Sachen, außer die hören, dass in Fortnite was gratis ist. Gute Frage, David, aber sollte gehen. Sollte gehen.
So, zum Beispiel PS5 Pro. Alright. Resi 10 dann in wie vielen Jahren? 4 bis 5? Ja, kommt hin. Kommt hin. Das dauert immer einen Ticken. So, was haben wir hier bei Freyas Nadel? Grace. Ein leichte Maschinenpistole, die mit einer Hand benutzt kann. Oh, Grace kriegt endlich mal geile Waffen, oder was? Klinge ist absolut bruchsicher. Kann aus einer Inventarbox abgeholt werden. Okay. Hat Leon auch irgendwelche unendliche Gross Grudge? Okay. Auch eine Magnum. Redemption! Ach, das ist die Waffe von Zeno, ne? Das ist die Waffe von Zeno, okay. Der RPG kostet heute 15.000, Leute. Oh, schmeckt. Matusuka-Handbuch. Ermöglicht eine dauerhafte Erhöhung der Kapazität der Blutentnahme um endloses Farbband. Okay. Schließen Sie die Hauptsäure innerhalb von 4 Stunden ab, indem Sie Elpis freisetzen. Oh, nö. Ein illegaler taktischer Tracker verbucht mehr Credits pro ausgeschalteten Gegnern. Alter, ich weiß gar nicht. Anhänger Grace. Unbegrenzte Schussbeile. Munition RPG. Sammlerplan Raccoon City. Hosenanzug. RPD-Uniform für Leon. Okay. Also das brauche ich eh nicht. Ich brauche auf jeden Fall das unendliche Messer, weil ich keine Munition herstellen darf. Für den Run. Kann mit Redemption schießen, ja. Okay, 2 Sachen müssen wir auf jeden Fall noch erledigen. Genau das Messer. Ja, ja. Chill, chill. Aber für Leon müssen wir doch auch noch irgendwas kaufen, oder? So. Noch ganz schön was vor mir. Jetzt müssen wir eine ganze Menge Blutbeutel schlürfen. So. Nutzen. Herstellen. Herstellen. Benutzen. Herstellen. Benutzen. Falsch. Leon schon dort ist. Aber die antiken Mützen brauchte ich jetzt gar nicht mehr, ne? Schade. Schade, schade, schade. Und herstellen, und herstellen, und herstellen. Okay. Und das kann ich dann neu laden, ne? Gibt es insgesamt 19 Münzen zum Sammeln. 20 eigentlich, ne? Ja, ich habe bestimmt hier und da was verpasst. Ich denke mal, die restlichen Collectibles machen wir dann auf dem insanen Schwierigkeitsgrad. Auf dem höchsten. Da haben wir unendliche Munition. Da können wir ein bisschen aus Spaß spielen. Und dann können wir die restlichen Sachen sammeln, ne? Denn der Speedrun ist... da haben wir nicht so viel Zeit, um irgendwas Sachen zu sammeln. Da heißt es rennen, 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 rennen.
Ganz schön was vor mir. Frage ist, wie viele Transfusionsbeutels brauche ich? Benutzen. Herstellen. Herstellen. Benutzen. Herstellen. Herstellen. Benutzen. Herstellen. Herstellen. Ich weiß gar nicht, ob das reicht, ständig. Aber ich habe ja eigentlich schon echt viel produziert, muss ich sagen, als ich gespielt habe, ne? Es sollte eigentlich nicht zu lange dauern. Noch ganz schön was vor mir. Ne? Ich habe ja wirklich fast jede Blutlache aufgesammelt und alles aufgesammelt, was es gibt. Und produziert, was es gibt. Jeden Transfusionsbeutel mitgenommen, den es gibt. Ich war schon sehr gründlich, bis auf ein paar Stellen. Ups. Leon schon das. Hallo Darkfield, was geht? Komm mal rein. So, herstellen. Beutel. Beutel. Herstellen, herstellen, herstellen. Beutel. Herstellen, herstellen. Beutel, Beutel. Kann man sehen, wie viel ich schon habe? Noch ganz schön was vor mir. Ob Leon schon dort ist? Ob Leon wohl schon dort ist, Chat? Was meint ihr? Ist Leon schon dort oder nicht? Ah, schön. War eine schöne Reise. Absoluter Cinema-Trip. Was meint ihr, was das Ending, Leute, bedeutet? Mit was man da gesehen hat, dass man... Die meinen, die Wolves kommen bald rein. Meinen sie damit irgendwie eine Anspielung mit den Wölfen aus Teil 8? Haben die irgendwie als Spezialeinheiten? Die Schweine? Oh, Ben und Jerry Werbung. Noch ganz schön was vor mir. Genau, Niki. Erstmal gewinnen, dann kannst du dich über solche Fragen quälen. Bringt nichts, das zu beantworten, wenn du am Ende des Tages nicht gewinnst. Ja, Leute, einmal den Link anklicken. Dankeschön, Redemption. Einmal diesen Link anklicken, Leute. Wäre ein Schmackofatz. Tja. Wie viel brauche ich noch? Wie viele Blutbeutel werde ich noch konsumieren müssen? Noch ganz schön was vor mir. Ja. Ob Leon schon da ist? Wir werden es nie erfahren.
Weil wir schlabulieren. Da ist er. Blutrausch. Wie viel muss man konsumieren? 5000. 5000 muss man konsumieren. So. 10.000 Punkte dafür. Das ist krass. So. Mit welchen Outfits spielen wir den New Game Plus, Leute? Hier gibt es Leon mit Jacke, vollständig. Noir, Apokalypsen-Stil. Grace gehen wir natürlich entweder auf Noir oder Dimitrescu, aber das können wir später noch aussuchen. Alligator hat jetzt auch ein neues taktisches Licht. Apokalypse-Filter. Oh, haben wir gerade die ganze Zeit mit Apokalypse-Filter gespielt? Ja. Classic-Musik. So, das Messer kaufen wir auf jeden Fall. Für Leon gibt es anscheinend keine richtige Waffe, ne? Und mit unendlicher Munition. Ne, 50.000 für die Feuerwaffen. 35.000 für die RPG. So. 5.000, ja. Grace ist ein scheiß Vampir, die nuckelt Blut wie sonst was. Ich belasse bald alle möglichen Sprüche, die mir gerade einfallen. Was wollte ich gucken? Das dann. Ja, aber das war schon echt ein geiler Trip. Gibt so viele coole Stellen, die mir alles sehr gut gefallen haben. In Fortnite. Ja, morgen ist ein Event in Fortnite. Die Rakete startet nochmal um 21 Uhr, ne? Da bin ich aber am Marathon zocken. So, 2 Sachen muss ich aber jetzt hier noch nebenbei erledigen. Busy shit. Und zwar will ich direkt das Video zu Resident Evil zusammenstecken. Ich hoffe, das macht OBS nicht kaputt. 2 Stellen habe ich nur gejumpscared. Ah, Jumpscare-Möglichkeiten gab es genug. So ist nicht das Problem, ne? Stan ist mein Daddy! Stan ist mein Daddy! Stan ist mein Daddy! Erstes halbes Jahr, danke an Haystan für diese tollen Giveaways Stani arrive. Gerne, gerne. Willkommen rein, Twitch Drops. Twitch Drops hat auch schon mal was gewonnen. Der hat zum Beispiel ein iPhone. iPhone 17, aber das war nicht mit Grover. Das war nicht mit Grover. Aber ja, Bushrico, ich weiß auch nicht, was einige Menschen für ein Timing haben. Während einer Cutscene einfach einen Sub da zu lassen. Ich glaube, das ist wirklich dieses mangelnde den Raum lesen, ne? Mal einfach in den Stream reinzukommen. Vielleicht mal 20, 30 Sekunden mal sich Zeit nehmen. Was ist hier eigentlich gerade los? Worüber geht's, ne? Ist vielleicht irgendjemand von seinem Hund gestorben oder seine Katze? Nein, die subben rein und da steht da, Halleluja, Katzen sind so toll, Alter. Gut, dass ich eine Katze habe und du nicht. Ja, toll. Wir haben gerade voll das falsche Thema. Wegen Aufmerksamkeit. Nee, das Resubben an sich ist nicht das Problem, das Timing dazu. Ne, wie gesagt, Raumlesen ist das Stichwort. Raumlesen ist das Stichwort, dass man nicht einfach in den Raum reinplatzt, während das gerade nicht angebracht ist. Haben wir bei Videoaufnahmen auch öfters mal, ja. So, jetzt versuche ich mal Resident Evil zu rendern. Und hoffen wir mal, dass der PC das packt. Er soll ja nicht irgendwie undankbar klingen oder sonst was, ne? Wegen den Resubs. Aber so ein Funken Raumlesen, so, hey, ich bin gerade erst reingekommen. Ich gucke erstmal, was los ist. Oh, gerade ist eine Cutscene. Okay, ich warte mit meiner Resub-Nachricht, die einen fetten Alert auch verursacht. Vielleicht. Und achte vielleicht auch auf die Resub-Nachricht. Ne, Sacrifice. Also Leute, ihr habt gerade eine Gewinnchance von fast 10% bei dem Grover-Giveaway. Das ist easy für alle. Ja, alles gut, Edgy, weiß ja nicht der Einzige.
So. Render. Geht, ne? Geht, oder? Kann man weiter streamen. Sehr schön. Hallo, Abel. Okay, was müssen wir für New Game Plus beachten? Keine Heilung. Kein Blutsammler. Ne? Keine Blute sammeln. Das Messer haben wir freigeschaltet. Aber Speichern ist erlaubt. Das heißt, wir spielen modern. Wir spielen eh auf easy. Mal davon abgesehen. Okay, never use any heal. Okay, you can track challenges on casual difficulty your health automatically regenerates. To save time here, Puzzle Solutions. Ja, perfekt. Okay. Seid ihr ready für New Game Plus, Leute? Diesmal mit neuer Kamerasicht. Und neuen Skins. Musik. Skins. Vielleicht auch noch irgendwas Neues. So, Grace machen wir Third Person. Leon Ego-Perspektive wäre auch interessant. Und Bestrafungsrun machen wir dann beim morgen. Habt ihr eine Wunschsprache für den zweiten Durchlauf, Leute? Paruski? Japaniso? Italiano, Bastardo. Wir müssen das Spiel noch zweimal durchspielen. Boah, Russisch könnte ich, glaube ich, nicht ernst nehmen. Ich glaube, ich könnte Russisch nicht ernst nehmen. Ich glaube, da würde ich mich zu sehr lustig machen, weil ich es verstehe. Einmal Japanisch und beim nächsten Run Russisch. Oder beim nächsten Run können wir sowieso hin und her switchen. Redemption gerade bestimmt wieder. Muss das sein? Okay. Wir haben alles aktiviert. Hauptstory. Es gibt kein Spielen auf eigene Gefahr. Für diejenigen, die in extrem hoffnungslosen Situationen erst richtig aufblühen. Null. Ich glaube, alles außer Deutsch und Englisch verlieren wir Zuschauer. Ah, Quatsch. Also wer sich wegen der Sprache abschaltet, wir skippen. Dieser Skin. Geil. Geilo. Ja, Franzose, da hast du schon zig Giveaways verpasst. Nicht mal die erste. Siehst du, das kriegst du nicht mit, wenn du auf YouTube bist. Guck mal, Grace braucht keinen Regenschirm, Chat. Grace braucht keinen Regenschirm. Was für ein Skin. Ja, so langsam läuft Grace, Leute. Deswegen kommen wir nie von den Monstern weg. Boah, auf ein paar Cutscenes hätte ich jetzt schon auf Japanisch Bock. So, wie dramatisch das ist zum Beispiel mit ihrer Mutter und so, ne? Aber wir Speedrun, ja. Speedrun, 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 Speedrun. Sie ist der Regenschirm. Ist wie so ein Pilz. Das kann man nicht skippen.
Ganz andere Wirkung in Third Person, ne, finde ich. Ganz andere Wirkung, ey. Diese Soundeffekte. Deswegen freue ich mich auch auf Silent Hill F. Nicht F, auf Townfall, das neue Silent Hill. Weil die dort auch in Ego-Perspektive diesmal spielen und die Stimmung in dem Spiel sieht auch crazy aus. Ah ja, der Seitenschneider. Die hat nur More gesagt und nicht Fuck. Die hat aber nicht geschimpft auf Japanisch. Das weiß ich nicht, Franzose. Wie viel du am Ende abbezahlt musst du mit Grover dann klären. Nani. Nani? Okasa. Taumbolz. Taumbolz? Kommst du auf Taumbolz? Yep. Ah, junge Grace hat kein Skin. Kasa, Mate! Grace! Hayako! グレース、早く。急いで。グレース、早く。Grace! Aniki! Oh, daijoubu desu! Oh, sugoi! Next time about online. Nee, tatsächlich nicht. Sieht so komisch aus. So, warte, ein Bot startet. Blitze knallen rein, ne? Junge, diese CD haben wir bis zum Schluss mitgeschleppt, ne? Jetzt stottert das Bild etwas. Immer noch?
Ab dem zweiten Spieldurchlauf kann Leon Ausrüstung früher halten und modifizieren. Der taktische Tracker ist ab Beginn dabei. Es gibt in allen Gebieten Versorgungstruhen. Okay. Nein. 心配ない。Haben wir neue Sachen freigeschaltet? Zumindest nicht direkt, ne? Yo! Es gibt Auto eben auf easy! Ist das entspannt? レウッドを閉鎖しろ。ビクターの仕業？ああ、あいつは確実に黒だ。Auto, ja, aber voll. Wie gut. Geh aus der Schusslinie raus. Arigato. 早く逃げろ。早く済ませよう。 Boah, aber Leons Apokalypsen-Outfit ist aber auch sexy. Muss man schon sagen. Sein Apokalypsen-Aussehen ist aber auch... Was ein Skip. Taske! Und wird weg. Die Stelle war auch so geil, ne? Ach, allgemein das ganze Opening fand ich richtig strong. Alles davon, ne? Alles davon war richtig, richtig strong. Also diese Opening-Szene mit Leon, die Verfolgungsjagd von Grace mit ihr Haus, diese Stelle hier. Hängt das Bild nun bei mir groß. Liegt das wirklich am Streamboard? Ich hab das nur angemacht wegen dem Timer, aber damals ist es auch so, dass so viel leistet. Sag mal Bescheid, ob es besser ist. Wenn er gleich beendet ist. Wenn er gleich beendet ist. Oder auch nicht. So. Franzose, entspann dich mal. Ich hab das Gefühl, du geierst nur auf das Giveaway. So, warte. Wir müssen erstmal die PV. So. Letzter Aufruf, Leute. Wir haben hier ein Giveaway am Laufen mit Grover. Ne? Gerne Ausrufezeichen Gewinn in den Chat reinschreiben, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Ihr könnt ein Jahr lang die Sachen eurer Wahl dort freischalten und gewinnen. Was geil. Ja, der Kerl ist, seit ich das Giveaway erwähnt habe, ist, hat auf einmal Spaß am Stream gucken. Klassische Twitch-Zuschauer. So, ich muss mal ein paar Programme schließen. Hier ist los. Was meint ihr, wie schnell ist Franzose weg vom Fenster oder aus dem Stream, wenn er nicht gewinnt? Hab ja nur so eine Vermutung. Aber nur so ein bisschen. Das Gefühl habe ich seitdem Ankündigung. Ach was, Jack. Meinst du? Meinst du? Ist mir noch nicht aufgefallen. Versand muss selber bezahlt werden. Nee, soweit ich weiß nicht. Aber nagel nicht mich drauf fest. So. Oh, jetzt habe ich das Fenster geschlossen. Dann wollen wir mal auslosen.
Ja, der Rechner ist schon echt am Limit, ne? Ist schon am Limit. Machen wir eine Menge zu. Damals war das, glaube ich, so. Ne, wie gesagt, sollte übernommen werden. Warum denn nicht? So, was haben wir da hier? Wo ist ein Drumroll da? Tada! Okay, dicht. Okay, 23 User haben mitgemacht von knapp 300. Selber schuld an alle anderen, ne? Selber schuld, wenn die im Lurk sind. GG schon mal. Und zack. Edgy. Scorpio gewinnt 12 Monate. War ich rechtzeitig. Safe. Wenn du vorhin gemacht hast. Wenn du gerade bis jetzt gemacht hast, dann bist du rechtzeitig. GG an Edgy, Leute. Edgy, schreib mir mal auf Instagram oder Discord deine E-Mail-Adresse, womit du dich bei Grover angemeldet hast. Und nächsten Monat wird es safe nochmal ein Giveaway geben. Ne? Wir haben eigentlich fast jeden Monat eins gehabt. Wir haben schon eine Switch 2 verlost, wir haben eine PlayStation 5 Pro verlost. Mag ich. Und dann werden sie sich bei dir melden und dann kannst du denen wahrscheinlich durchgeben, was du von den ganzen Sachen haben möchtest. Ne? Ob du eine PlayStation willst, eine Switch oder was auch immer. Und alle anderen Bedingungen auch. Sehr nice. Kommt noch ein Applaus. So. Schön. Hammer doch. Und jetzt geht's weiter mit dem Speedrun, aber ich muss jetzt gucken, dass die Performance passt, ne? Ist schon ein bisschen am Hacken, muss ich sagen. Oder geht's inzwischen? Wo war denn das Feuerzeug? Das ist ja nice, wäre ich gestern nicht bei ihr geratet worden, hätte ich das nie mitbekommen. Wie will man auch alles mitbekommen bei jedem Creator und 1000 Leuten, die irgendwas veranstalten und. Ne. Genau, Franzose. Jetzt spiele ich das Spiel nochmal durch mit Speedrun. An der Perspektive. Ach, das habe ich nicht getriggert, oder? Die Sicherung. Timerbot, nö, habe ich ausgemacht wegen Performance. Ich muss das Video im Hintergrund erstmal rendern. Schaffen wir auch schon ohne Timer. Ich bin gerade blöd. Ich finde nicht mal das Feuerzeug. Ich finde nicht mal das Feuerzeug. Ich will nicht weitergehen. Eva Story war geil. Also ich würde sogar sagen, mit Abstand eines der besten Stories, die bisher Resident Evil hatte. Viel persönlicher, viel mehr emotionaler. Viel emotionaler, ne? Sag mal, bin ich gerade blöd? Ich hab doch gar nicht so viele Zimmer jetzt hier, oder was? Viel Fanservice, aber die gute Art und Weise, ne? Die gute Art und Weise, Fanservice. Ja, bin offiziell Blödshit. Hab schon vergessen, wo das Feuerzeug ist. War nicht irgendwo eine Schublade mit dem scheiß Engelschlüssel? Da bin ich blöd.
Siehste? Okay, doch. Perfekt, Edgy. Leite ich weiter. Muss jetzt los. Schönen Abend noch, Stan. Leb wohl, Speedy. Lebe wohl. Wir sehen uns beim nächsten Game oder so. So. Geht doch. Es hat so eine ganz andere Wirkung. Ich finde es auch krass, wie Grays Haare beleuchtet werden von dem Feuerzeug. Hallo Kani. Meint ihr, wir schaffen noch einen zweiten Durchlauf heute? Also unter 4 Stunden? Wäre ja theoretisch drin, ne? Guck mal, das Stolpern kriegt man gar nicht mit, wenn man in Ego spielt, ne? Grace! Was stolperst du? Hello, Motherfucker. Noch 2 Wochen raushalten, dann bin ich raus. Meinst du? Haben die direkt mich ermittelt? Das ist einfach Sirupwasser da oben. Ja, Wasser mit Sirup. Weiß ich nicht. Die Ladies? Aber alle Ladies. Ja, wir können später quatschen. Mhm. Keine Ahnung, wer das ist. Schweinebacke. Mhm. Hallo Max, willkommen zurück. Genau, hallo Max. Hm? Dazu du es zum ersten Mal siehst. Ja, na klar. Mein Bruder Bloody sehen. Mein Bruder. Der Bruder. Papa Hans. Mein Bruder. So. Ja, bye. Ich finde diese Stelle immer noch crazy. Kann das Ding aber auch lang... Nee. Kann man nicht. Man kann es nicht leise dran packen, ne? Ja, darf ich eh nicht nutzen, ne? Darf ich doch eh nicht nutzen. Muss ich eigentlich direkt aus dem Inventar legen. Gut, es geht zensiert. Ja, die paar Sternchen, das
ist Pillepalle heutzutage für KI zu erkennen, ob du wirklich Fucker gemeint hast oder nicht. Pingsel, Dankeschön für den 11. Monat. Merci, merci. Aber diese Stolperaktion von Grace gab es in der Ego-Perspektive nicht, ne? Ist schon so wieder ein paar Features, die man... Ich hab auch das Gefühl, die rennt schneller. Oh, das hat sie gesehen. Lass mich durch. Zwischen den Beinen. Junge, wie oft die stolpert. Das Stolpern ist Downgrade. Ja, das wird ausgeglichen, dass du halt trotzdem dich schneller bewegst. Du hast eine höhere Laufgeschwindigkeit, aber das Stolpern gleicht das. Das ist auch neu, oder? Hey, voll krass. Voll krass, da ändern sich ja Sachen. Ich meine, in der Ego-Perspektive hat sie sich zwar auch erschrocken. Hat sie sich zwar auch erschrocken oder sowas, aber das hast du nie gesehen oder so, ne? Wenn du eine Knall meinst. Ja, aber da hat sie nur so, glaube ich, mit den Händen so ein bisschen gefummelt, oder? Direkt Sachen abgeben. Boah, der dritte Run wird so Spaß machen, Leute. Infinity Rocket Launcher und ratatatatata. Ich glaube nur erschrocken. Genau, die hat nur mit der Stimme so ein bisschen erschrocken, aber man hat nicht gesehen, wie sie stolpert, oder? Ich glaube, das ist die ahnungsloseste Mitarbeiterin hier in dem gesamten Laden, oder? Alle super infiziert oder was auch immer. Und die hat gar keine Ahnung, was hier in dem Laden vor sich geht, ich sag's dir. Auto-Aim ist so gut. Junge, das macht sogar richtig Spaß. Ine. Ine. Kann ich nicht direkt. Ne? Will hier nicht über. Genau. Leider ja. Aber wir schalten Instant Credits frei ab Anfang an. Ne, und damit können wir die Waffen direkt upgraden von Anfang an und Sachen kaufen. Ich bin immer noch dafür, dass wir die Tür einfach normal aufmachen. Wir haben auch nicht alle Mr. Raccoons gefunden, ne? Netzwerk.
こちらは引き続きビクターを追う。随時報告を。了解。了解。早く早く。So. One-Shot Wonder Grace. Geil. Wir können jetzt unendlich viel speichern, ne? Ja, ein bisschen ruckelt das Bild immer noch, ne? Wegen dem Render. Scheide. Ja, da. Aber das Rendern dauert 4 Stunden. So, das nehmen wir. Das legen wir weg. Das brauchen wir auch nicht. Und die Talisman nehmen wir mit, ne? So, wir haben ein unendliches Messer. Wir brauchen einen Render-PC. 3 Stück auf einmal. Das wird crazy. Ja, wie oft muss ich ein Spiel rendern, während ich noch selber streame und live streame? Hat Grace eigentlich ihre Upgrades mitgenommen? Nee, ne? Gar nichts. Wie schlimm ist es mit den Rocklern, Leute? So ab und zu mal, die ganze Zeit. Ich sehe es in OBS gerade, sieht eher nach ab und zu aus, aber... Mag ich doch, du Schicko. Achso, du meinst auf den Stream-PC, Gaming-PC. Da muss ich die Files übertragen. Kompliziert. Kompliziert, da muss ich ja die Files übertragen, Renderprogramm und was auch immer. Nee, auf die Schnelle kriege ich das nicht hin. Trotzdem Redemption, ganzen PC zusammenbauen, was bin ich hier? So viel habe ich auch nicht. Guten Tag. Damien, ja. Der Unterschied ist schon krass. Hey Foxy! Holt sich auch den Mr. Raccoon. Die Foxy hat ein Abo geschenkt. Hallo. Wieder unterwegs. Ja. Ja. Klar. Danke dir, danke dir. Mach das, Bando. Das ist nicht staubig. Du hast noch nie staubig gesehen. Oh. Das weggedrückt, wie praktisch. Ja. Finger weg. Toll. Keine Munition. Das wird noch echt ein Problem mit der Munition, habe ich das Gefühl. Weil ich darf nichts herstellen. Keine Heal. Ich muss ja das halbe Spiel eigentlich nur mit Messer spielen, oder was? Und entweder suche ich alles an Munition zusammen. Na gut, die Zombies sterben aber auch schneller, ja? Jetzt habe ich Rückler. Ja, es ist stufenweise, je nachdem, ne? Manchmal mehr, manchmal weniger.
Aber ich finde es gut, dass so einige Gegner tatsächlich in Berichten erwähnt werden. Zum Beispiel die 2 Sänger und die 2 Fettklopse. Dass die Brüder waren und so. So, ich glaube, wir können direkt die Lösung eintippen, ne? Da brauche ich aber ein Guide für. Die 2 Fettklopse. Ja, es gibt 2 von denen. Den einen haben wir nie gekillt mit Grace, muss man sagen. Danke dir, Redemption. Spart mir die Tipparbeit. So, ich brauche einfach nur die Puzzle Solutions. Rekim. Puzzle Solutions hier. Okay. Mond, Sonne, Stern, Mond. Mond, Sonne, Stern, Mond. Wie schon voll. Okay. Haben wir? Mr. Raccoon, yeah. Lieb japanisch. Hat schon ein ganz eigenes Feeling, muss ich sagen. Weiß nicht, warum Redemption das nie mag. So, Mensch, Platz. Gohan Reis. Ja, das ist der Klassiker. Das alleine durch Dragon Ball und so weiter kannst du schon so viele Wörter lernen. Brauche ich den blauen? Ja, doch, brauchen wir. Nix da leid tun. Haben wir das so vor, oder haben wir hier mehr Münzen als sonst? Wieder 2 Stück davon. Okay, wir haben Eastwind. Ne? Dann können wir jetzt durch. Ach, guck, man kann voll zwischen vorbeirennen und die hören nichts. Haben kein Headset drauf. So, wie sieht der andere Skin aus? Den will ich auch noch ausprobieren. Ach, kann ich nicht aktivieren von hier? Oh. This is sad. Ich glaube, das ist die einzige Stelle im gesamten Spiel, wo ich die Spitze benutze. Ich habe die sonst nie benutzt.
Ich hoffe, beim nächsten Resident Evil können die mit ihrem Kopf so richtig aufschlagen. Irgendwie an der Tischkante und dann Genickbruch oder so. Wahrscheinlich hätte man das machen können, aber ich fand die Möglichkeiten, das zu nutzen oder einen Gegner anzuschleichen, so... Schubsen der Zombies finde ich unnütz. Nee, das hat dir Zeit verschaffen. Das hat dir immer Zeit verschaffen. So, kurze Essenspause. Wie lange brauchst du? Ja, wir müssen das unter 4 Stunden schaffen, Franzose. Wir müssen das unter 4 Stunden schaffen. Eieiei. Endlich essen, Leute. Das war ein Marathon, ich sag's euch. Ja, Kronos, genau. Die Spritze war ja quasi als findbares Item nie vorhanden, ne? Und das Craften, du hast lieber Munition gecraftet als das Item. Hm. Ich hoffe, das Pausenmenü pausiert wirklich. Das war wirklich ein Marathon, Leute, die letzten 2 Tage. Wir haben so gut geballert. Ich hatte eine Menge Spaß. Was geht bei euch so? Wie geht's? Wie steht's? Was gibt's Leckeres? Ein Käse-Eiersalat und eine Käseschnecke. Schüschnicke. Nix so bei dir? Hm. Nur ein bisschen Speedrun. Ich bin immer irgendwie bei Samstag, ne? Ich bin mit dem Kopf ganze Zeit bei Samstag, aber heute ist Freitag. Ganz viel Eiweiß mit Thunfisch, ja, und Käse. Ich darf ja nur nichts craften, ne? Ich darf ja Blut aufsammeln. Mhm. Bin heute auch bei Samstag, weil ich heute frei hatte, weil ich ganz Dortmund-Team lahmgelegt ist. Oh. Ich glaube, das liegt am guten Wetter, dass man denkt, heute ist Samstag, oder? Oder was meint ihr? Ach Leute, und unser kleines Experiment.
Poppy Playtime hatte eine Spitzenzuschauerschaft von 450, fast durchschnittlich 400. Resident Evil hatte eine Zuschauerspitze von 350, im Durchschnitt knapp 300. Was meint ihr wohl? Was meint ihr wohl, was der bessere Content war? Ich sag's ja. Es muss nur irgendwas viral sein, damit die Leute es feiern. Ne? Gerade auf sozialen Medien wie Twitch oder sonst was entscheidet nicht die Qualität, sondern wie bekannt was ist. Den Blutsammler darfst du nur nicht für Armorcraften verwenden. Ach so. Also alles andere darf ich craften. Also eine Hämorrhoidenspritze kann ich craften, oder wie? Kann natürlich daran liegen, dass die meisten Leute Resident Evil auch natürlich selber zocken wollen, keine Frage, oder Spoiler vermeiden, ne? Ich meine, Evoxy will das auch in den nächsten 10 Jahren noch durchzocken, auch der wird da nicht zugucken. Aber Poppy Playtime ist für viele so, ja, okay, ich guck das zu. Selber spielen lohnt sich nicht. Hallo Yoshi! Okay. Was für ein Badge? Der Mr. Raccoon Badge von Resident Evil. Nee, Redemption, das stimmt nicht. Es geht nicht um Armor-Crafting. Man darf wirklich kein Blut benutzen. Ich könnte theoretisch neu laden. Und den nicht einsammeln. Dann kann ich hier aus Versehen. Irgendwo. Chat. Gutes Leben. Ich schätze mal, die durchschnittlich sind jetzt ab 20 Jahre erhöht. Schwer zu sagen, Enigma. Es gibt viele Faktoren dafür. Da muss man jetzt ein bisschen Wissenschaft ansetzen. Einerseits ist der Hype für ein Spiel natürlich, wenn es frisch released ist, deutlich höher und die Leute wollen sehen, wie das Spiel ist. Manche wollen es ja auch direkt die Story sehen. Sobald die Leute die Story gesehen haben, verlierst du die ganzen Random-Zuschauer, die auf Twitch rumlaufen, um halt einfach nur die Story zu sehen. Die interessieren sich dann weniger für den Streamer. Und vor allen Dingen, desto mehr und mehr Streamer das durchspielen, desto mehr und mehr Leute kennen das Spiel dann schon und haben es schon gesehen. Andererseits, desto länger man wartet, das durchzuspielen, desto mehr Leute haben es dann selber gezockt und dann können die auch ohne Spoilergefahr einfach zuschauen und enjoyen das dann auch. Es hat beide Seiten. Ich glaube, es gibt für beides ist Zuschauer, sage ich mal, und beides Vorteile. Vorhin auf dem Rückweg von der Arbeit noch schnell eine der letzten Resi-Discs im Mediamarkt ergattert. Nice. Lohnt sich, Yoshi. Leute machen auch Stress mit den physikalischen Kopien. Einfach rein da. Aber digital. Hallo Nolex. Man sieht ja auch, wie die Zuschauerzahlen runtergeht, Enigma. Allein nur, weil ich gerade Pause mache. Ne. Da ist es scheißegal, ob die Story schon durchgespielt hast oder nicht. Die Swiper sind überall.
Ja, Nolex kommt immer dazu, wenn er mich beim F-Futtern beobachten kann. Der Schlingel. Na, Philben? Was geht denn? Nachteil bei digital ist, kann zu Platzproblemen kommen. Du weißt schon, dass du Spiele löschen kannst, Enigma? Du weißt schon, dass du Spiele löschen kannst, wenn du die durchgespielt hast? Nee, das will ich nicht. Wie soll das denn gehen? Du musst doch auch Spiele löschen, wenn du sie auf der CD hast, weil die installieren doch auch Sachen. Also keine CDs mehr. Nee. Bringt nichts. Bringt nichts. Erstens kriege ich super häufig, und das ist halt ein Luxusproblem, ich kriege super häufig die Game Keys ja von den Entwicklern. Sprich, ich spare mir natürlich das Geld und die sind halt alle digital. Für die paar Spiele, die ich nicht von den Entwicklern bekomme, wenn ich die jetzt auf CD kaufen würde, dann hätte ich einen Mix. Ich habe jetzt die Hälfte auf digital, die andere Hälfte hätte ich auf CD und ich hätte das super durchgemischt, ne? Und vor allen Dingen, ich habe überhaupt keine Übersicht mehr, was ich auf CD habe. Hört sich total dumm an. Bei digital habe ich immer eine Übersicht, was ich besitze oder nicht. Ich gehe durch die Liste, ich sehe, ich hab's, okay, ich kann es installieren. Und bei CD nicht mehr. Punkt 2. Ich habe keinen Platz. Ich habe keinen Platz. Wenn ich bedenke, dass ich noch für PlayStation 6 Spiele kaufen werde, das ist PlayStation 7 und 8, irgendwann habe ich einfach keinen Platz mehr für die ganzen CDs. Wo soll ich die lagern? In den nächsten 30 Jahren. Stapeln können sie alles. Ja, ich kann die stapeln oder in Kartons packen oder sowas, aber wow. Was bringt es mir, Spiele in Kartons zu packen? Dann kann ich auch genauso gut digital lagern. Ja, Yoshi, die haben ja irgendwie eine exklusive Edition, ne? Deswegen, seit der PlayStation 5 kaufe ich alle Spiele digital. Vor allem, weil ich die digital bekomme. Kaufe ich die digital und. Genau, und wenn mich ein Spiel besonders interessiert, dann kaufe ich dafür die Collectors Edition. Dann habe ich sie auch auf CD meistens. PlayStation 3 und 4. PlayStation 3 und 4 habe ich noch sehr viele CDs. Die klassischen. Aber ja, Collectors Edition ist dann quasi der größte Mehrwert für mich, wenn ich was physikalisch kaufe. Weil das kann ich digital nicht haben. Ja gut, und PS3 hatte physikalisch eh nicht so stark. Ne? Ladies on Ach nee. Nein, das kannst du nicht gebrauchen. Das ist nur für Daddy Leon. Interessant, die ganzen neuen Objekte hier. Ja, Yoshi, dann Randa. Randa.
Junge, beleidige dich gleich. Irgendwie das Gefühl, auf Easy gibt es mehr antike Münzen als auf schwer. Nö, Redemption. Was hat der Grafikmodus der PlayStation damit zu tun, was der Rechner gerade für Leistung hat? Dies ist vollkommen egal. Kleiner Technikkurs, Redemption. Die PlayStation 5 sorgt für die Grafikrender und ist, egal welche Grafikqualität die PlayStation hat, das juckt den PC herzlich wenig. So, ist das Riesenbaby jetzt durch? Was die PlayStation für eine Grafik hat. Das Einzige, was helfen würde, wenn ich 2K-Streams ausmache, wenn ich die Qualität runterstelle von dem Stream und. Wir kriegen schon hin. Service. Na, Game Master? Was geht, was geht? Komm, Magnum-Munition nehmen wir. Und vor Monster schon verspeist wegen Clip. Zähle ich nicht, nee. Ich würde es aber jetzt für den Speedrun erstmal lassen. Zombies Grapschen auch deutlich schlechter auf Easy, ne? Mensch. Ist alles so viel entspannter gerade. Ist alles so viel entspannter gerade. Nur hier und da ein bisschen Pistolenmunition sammeln. Messer rein, Gedärme raus. Stimmt ja. Die Stelle, für die ich immer noch keine Lösung habe. In meinen Augen eines der schwersten Stellen wegen dem Munitionsmangel. Später wird das alles entspannen. Aber Early Game? Ne, guck mal, du kriegst die kaum. Ja. Noch eine antike Münze. Crazy. Ja, ist eine Spitze.
Legendäres Tracking-Modul. Alter, Leon hat hier... Kann direkt auf Maximum upgraden. In sein Gesicht. Auf in allen Gesichtern her. Aber das Infinity-Messer ist ganz cool. Oh, ich hätte Gideon mal auf Japanisch. Ich hätte Gideon mal auf Japanisch anhören müssen. Das ist halt bestimmt Aura. Der hat bestimmt Aura, Leute. So, Stern, Sonne und Sonne. Nee, Redemption. Falls machen wir im dritten Run. Die Files machen wir im dritten Run, weil hier haben wir keine Zeit, um uns noch die restlichen Dokumente zu suchen. Und dann machen wir beim schwersten Modus nochmal. Hier geht es jetzt erstmal nur ums Speedrun. They see me rolling, they see me hating. Na, na, na. Na, na. So, jetzt die Frage, darf man die Booster-Spritzen nutzen? Besser mehr Damage und so weiter? Ja, ne? Was ist mit HP-Vergrößerung? Zählt das als Heal oder? Fragen über Fragen. Also die Heal-Spritze wäre interessant. Wir dürfen doch nicht jagen. Ja, ja, eben, aber zählt die Boosterspritze als Heilung oder nicht? Für mehr HP. Das ist doch die Frage. Weil es steht kleine medizinischen Items und keine Kräuter. Von Stabilisator steht da nichts. Blitzball, danke für 15 Monate. Dankeschön, dankeschön. Ich glaube, du kannst die Statistik sehen, ob du nun geheilt bist. Ja, müssten wir mal speichern und dann nachholen, ne? Schlüssel. Steht hier irgendwo die Spielzeit? Spielzeit müssen wir wahrscheinlich im Menü gucken, ne? Mami?
Würdet ihr Grace jetzt als Mami einschätzen, Leute? Can check your time on the challenges. Red. Ich glaube, so viel Puffer haben wir gar nicht. Mit diesem Aufsatz ist Dommi Mami Step on me, please. Aha. Mhm. So ist es, hallo. Ich glaube, 4 Stunden ist aber auch echt gar nicht so viel, meine ich. Also, es wird, glaube ich, knapper, als man denkt. Was will ich damit sagen? Pflanze direkt weg. Eine Pflanze kann uns den Rang kosten. Weil, ich glaube 3 Stunden wirst du mindestens brauchen. Das heißt, du hast höchstens 1 Stunde Puffer, um Fehler zu machen. Das hört sich an, ey. Haben wir die Cutscene überhaupt schon freigeschaltet gehabt? Ach doch, hatten wir schon. Ich sag zumindest die gedankenfrei raus. Oh, lass alles raus, Kronos. Lass alles raus. Hallo Johannes, wie geht's, wie steht's? Nee, scheiß auf leere Flaschen. Relix craften. Muss nur Munition sammeln die ganze Zeit. Ruhig die Fresse halten. Die bessere Waffe. Die 5 Schuss verballern wir noch. Hallo Sandra. Du flottes Girl, komm mal rein, wie geht's dir? Flottes Girl ist auch eine gute Anrede, ne, wenn man irgendwo reinkommt. So, ein bisschen Arschbohrer. Jetzt brauchst du nicht so viele Waffen. Ja, Grace hat so gut wie geil sowieso keine Waffen, mal davon abgesehen. So, warte mal, wo muss ich da hin? Da oben den Flur, ne? Oh, da hätte ich auch die Abkürzung nehmen können. Scheide. Ja. Hallo, Großer, da du kriegst dich ganz gut von dir. Wie ist das Game? Das Game ist großartig. Ich hatte sehr viel Spaß. Ja, ich wollte ja die Munition auch leer ballern, ne? Kann nichts weglegen. Ja, toll. Und du hast so ein schönes Wochenende? Frage ich auch. Ich glaube, ich bin immer sehr begeistert von Spielen. Selten, dass ich es nicht bin, ne? Mal schauen, Franzose. Mal schauen, wie die Energy ist. Hallo. Nicht anfassen. Ja, kam gerade mein Einkauf und ich war auf der Couch fast eingedöst. Boah, so ein Powernap hätte ich jetzt aber auch nicht gesagt. Ne? So einen kleinen Powernapper.
Max, danke schön für die 20er-Serie. Kuss. Komm mal rein. Zu The Resident Evil. Oh, fuck. Nico. Mein Kleiner lag so cute auf mir. Oh. Ich würde auch auf cute auf dir drauf liegen. Aber bei Männern sagt keiner, ah, so süß, wie der da drauf liegt. Man kann währenddessen sterben, haben wir gemerkt. Hat ihr Arsch gerade ein bisschen gejiggelt? Frage für einen Freund? Nach, als ob das der letzte Autosave ist. Am Arsch. Als ob das der letzte Autosave ist. Nur Film kann auf mir drauf kuscheln. Da haben wir beide das gleiche Pest. Pest, genau. Pech. Sandra. Das ist aber auch echt bald, ne? Die Leute wissen auch nicht, was die verpassen. Die Leute wissen, die Leute tun ja immer so, als ob das irgendwie so ein heiliges Gut ist, was du irgendwie verbrauchen kannst. So, als ob die im Leben irgendwie was Schlimmes machen würden, wenn die es machen. Okay, jetzt war eine grüne Pflanze drin. Toll. Na toll. Na toll, na toll. Na toll, na toll. Spiel ist beim Mediamarkt ausverkauft. Ja, nix, was nicht nächste Woche schon oder in ein paar Tagen wieder gelöst ist. Verstehe auch nicht, warum. Resident Evil ist weit davon, das gehypteste Game zu sein dieses Jahr. Warum ist es ausverkauft? Was bitte, Leuten? Dann komme ich daher und will Green Like Valley. Auch entspannt, ne? Guck mal, schreit sich keiner an wie dir. Schmeiß ich auch keine mit Flaschen. Oh, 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 oh. Das ist wirklich Jabai, Jabai. Wie viele Flaschen hast du? Flaschenzombie oder was? Wir leben alle noch. Das läuft nicht gut hier. Die halten aber auch aus. Warum halten die auf einmal dreimal so viel aus? Das ist doch crazy. Vorhin mit 3 Schüssen gedownt. Ach, ich hab die Spitze nicht genommen.
Ja, liebst, das füttert das innere Kind. Bisschen cozy Gaming. Bitte nicht aufwachen hier. Bitte nicht aufwachen, Mann. Was mit Palia, Sandra? Wäre das nicht eigentlich auch was für dich oder willst du nicht 2 Cozy Games gleichzeitig? Und Joe Knicks. Fuß umgeknickt. Amo. Ist ja niemand gerade währenddessen mitspielt, ist halt nicht Disney. Ja, fair. Fair enough. Kommt direkt die nächsten Kuschel hier. Pass auf, dass May das nicht mitbekommt, so kuscheln die auch da mit ihr. May ist bestimmt da irgendwo im Hintergrund und lauscht. Mach das Skyline. Ich habe auch schon mit May geknuddelt. Das ist gut. Ja, bitte. Knuddeln ist so schön. Mensch, Mensch. Ich glaube aber viele Frauen sehen das bei Männern als unmännlich an. Die empfinden das nicht als männlich, wenn Männer kuscheln und knuddeln wollen. Ach, allgemein Frauen finden gefühlt irgendwie alles, vieles nicht männlich. Ich habe irgendwie eine sehr lange Checklisten teilweise. Kann man natürlich nicht pauschalieren, ne, aber... Ey, für welchen Scheiß ich schon abgesagt wurde. Teilweise, wenn du irgendwie ein Lachsmiley benutzt hast oder sonst was. Also überspitzt ein bisschen, aber ist so vom Gefühl her, dass du ein Lachsmiley benutzt, ja. Ist nicht manly. So. Aber Nummer 1 Oberflächlichkeiten ist nach wie vor die Größe. Das ist crazy. Also wirklich die Größe bei gefühlt bei, also ne jetzt, sagen wir mal. Wie gesagt, ist immer schwierig zu pauschalieren, gibt es natürlich immer genug, aber wie oft tatsächlich die Größe das Nummer 1 Aspekt ist, was oberflächlichen oder optischen Reizen ist. Nee, nicht mal bei mir, Sandra, nicht mal bei mir, aber wie oft ich schon von Frauen gehört habe, die wirklich anhand der Größe selektieren und sagen, ah, der ist zu klein, der ist zu groß. Wie oft ich schon mit Frauen und weiblichen Freunden geredet habe. Geht nicht mal um mich direkt. Ist verdammt hoch, Alter. Es ist... Also ich würde sagen, jede zweite hat anhand der Größe schon entschieden, ob was... Meinst du die Körpergröße? Auch, ja. Also erstmal Körpergröße, dann die andere Größe. Nande Mari nano? Okay. Haben wir. Dann direkt ins Untersuchungszimmer. Wusstest du, dass jetzt kommt? Du wolltest es doch. Das ist leider die heutige Gesellschaft. Ich weiß nicht mal, ob das an der heutigen Gesellschaft liegt. Ich weiß nicht mal, ob das an der heutigen Gesellschaft liegt oder allgemein. Zu viele Optionen. Ich glaube, eines der vielen Probleme heutzutage sind, wir haben einfach zu viele Optionen.
Wenn etwas nicht passt, eine Kleinigkeit, dann wird es nicht mal okay. Kann man ja mal davon absehen oder sowas, ne? Vielleicht passt alles andere. Nö. Wenn du die Auswahl von 20, 30 Sims hast, gerade durch das Internet hast du ja die unendliche Auswahl. Dann wird so krass selektiert, bis der perfekte Prinz dabei ist. Oder Prinzessin. Gibt's ja auch im umgekehrten Fall genauso. Ich weiß auch nicht, hat nicht mal was, glaube ich, mit Online-Dating zu tun. Einfach eben durch das Internet, wenn jemand im Internet ist. Sandra, das war alles Offline-Menschen, das war nichts online. Hallo Mohammed, dann folgt mal. Und dann bin ich so fies und sage, Girl, du siehst vielleicht hübsch aus. Vielleicht nicht mal die hübscheste, aber ist ja nicht wild. Wollen wir ja nicht kein Ranking erstellen. Aber welchen Mehrwert hättest du jetzt für mich im Leben, wenn du schon so krass selektierst? Das hört sich voll gemein an, aber manchmal muss man ja auch gemein sein. Habe ich das Gefühl. Alter, ich bin so happy, so wie es ist bei mir. Da, ne? Das ist ja... Wie sagt man so häufiger heutzutage so oft? Ich brauche keinen Mann in meinem Leben oder keine Frau. Ich bin auch so glücklich. 何をすればいいの？実はボタンについてる展示を読んでもらいたくて。で、今から伝える順番にボタンを押してほしいの。星、星、月、太陽。ああ、わかった。ありがとう。本当に。Versuchen wir. Brauchen ist auch schwierig. Brauchen tun wir die meisten niemanden, ne? Ich komme in meinem Leben ja auch ohne Partner klar. Ich glaube, alle von uns kommen ohne Partner klar. Das ist ja safe. Ne? Und viele geben nicht mal den krassesten Mehrwert, dass man sagt, man hat dadurch deutlich besseren. Außer, dass man halt die Sachen dann zusammen unternehmen kann, ne? Die man macht. Ah, shit. Ihr braucht einen Partner, wenn man es denn hat. Meinst du, hast mal eh keine Zeit, ne? Also eh keine Zeit für einen Partner, wenn man es denn zuschauen kann, ne? Aber auch ein scheiß Timing, dass er, egal wie schnell ich da hinlaufe, eigentlich genau da, dass er genau da ist, ne? Ich versuche ja einfach so schnell wie möglich da durchzurennen. So, wo ist das? Beschleunigte Ermittlung da. Schließen Sie die Hauptstory innerhalb von 4 Stunden ab, indem Sie Ellipsis freisetzen. Ah, man muss Ellipsis freisetzen. Jetzt habe ich schon 50 Minuten auf dem Tag. Wo ist das richtig? Ich hab's, glaube ich, in meinen auf meinen Aufnahmen. Wie komme ich am besten an den Pisser durch? Der spawnt doch da, das sehe ich doch. Der spawnt doch da, das habe ich doch gesehen.
Ist halt scheißegal, welche Route ich nehme. Der ist okay. Also wenn ich Reload mache, ist die Zeit definitiv resettet. Das heißt, ich muss ihn wirklich einmal hier baiten und dann rumlaufen und dann die andere Seite weiter. Das ist scheiße. Ich hasse diese Stelle. Das hört sich so knusprig an, ne? Das hört sich so knusprig an, wie er da den Rücken rausbeißt. Wie so ein richtig geiler KFC-Chicken. Gibt es eigentlich Zeitangaben, wo ich jetzt schon sein sollte für die Zeit, die ich jetzt habe? Jetzt 50 Minuten. Ich hoffe. Aber so crossen. Ein crosses. Oh yeah. Das hat Block gemacht. Ich glaube, ich muss noch einen Ticken schneller spielen. Das könnte echt noch zu langsam sein. Wobei ich gar nicht so langsam war, würde ich sagen. Ich habe eigentlich jedes Rätsel instant gelöst. Laufwege vermieden. Ich überlege echt, ob ich... Warum nicht? Ich gönn hier so ein Powernap. Außer du sagst, es ist eh schon zu spät. Weil je nach Uhrzeit kann so ein Powernap auch echt late sein. Komm schon, Emily. Gareisu. Gareisu. Wie läuft es bisher? Super, Slasher. Wir sind jetzt im zweiten Run. Und... FBI は逃がして正解だった。FBI? ああ、グレース・アッシュクロフト。はい、グレース・アッシュクロフト。Ich lieb's. わからない。これから探ってみる。グレース・アッシュクロフト。何? Wie weit bist du, Slasher? Wie weit bist du? Wo ist die Shotgun? Wo ist die Shotgun? Hä? Die Shotgun liegt da nicht. What the fuck ist die Shotgun? Hä? Muss ich die kaufen? Ich muss die safe kaufen, ne? Die droppt jetzt nicht mehr, man muss die kaufen. Das ist kacke. So, gehen wir direkt mit der Police Shotgun? Ja, ne? Oder direkt mit der Tactical? Police Shotgun macht mehr Damage. Ach, egal. Kaufen direkt die beste. Kaufen direkt die beste. So.
Alle Tobi. Gute Nacht, Sandra. Danke schön, dass du da warst. Bananensaft. Endlich. Und? Fühlt sich an wie ein großer Time Waste oder bist du stolz drauf? Bin stolz, der da ist. Dann stell es aus, diese Trophäe. La la la. La la la. La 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 la. La la la. Es gibt nicht mal 100 Leute weltweit, die das geschafft haben, laut PSN-Ranking, oder was? Das ist crazy. Das ist crazy. Ich find's voll geil, dass sie die Waffen wieder umschultern. Warum hat Leon das Virus in sich und seit wann? Das wird nie wirklich erklärt, oder? Das wurde nie wirklich erklärt, muss man sagen. Anscheinend haben ja das Virus alle bekommen, die bei Raccoon City dabei waren, also ne, durch die Stadt. Und gab ja schon 5 Leichen vor ihm. Und eines seiner, definitiv Dio. Ich würde sogar sagen, mein absoluter Lieblingsteil aktuell. Also ich hab's irgendwie mehr genossen als Resident Evil 7, 8 oder was auch immer. Es gab basically keine schlechte Stelle irgendwie. Irgendwie war alles cool. Bis auf Raccoon City, das hat sich ein bisschen gezogen. Aber sonst alles geilo. Müssen Ada und Claire das Virus auch haben. Theoretisch ja. Und Chris ja auch. Plothole würde ich sagen. Plothole würde ich sagen.
Rebecca müsste ja auch das Virus haben. Ada, Claire, Chris. Aber erwähnt wurde bisher nur die Charaktere, die auch in Teil 9 spielen. Ne? In die Jumpscares. Ach, der Horroraspekt in dem Game ist der beste, den wir bisher hatten in meinen Augen. Aber ansonsten war der gesamte Teil gefüllt ein Liebesbrief an alle Resident Evil Fans. Die haben ja wirklich alles reingepackt, was geil ist. Leon bald alt ist, naja, würde ich ihm nicht verübeln. Würde ich ihm nicht verübeln, wenn er ins Altersheim kommt. Herr Bre braucht langsam Pause. In ein paar Tagen werden wir über die Sachen ein bisschen detaillierter sprechen. Jetzt ist es noch ein bisschen schwierig. Viele Leute schauen jetzt wahrscheinlich zu und denken, oh, der ist noch recht am Anfang. Dann reden wir auf einmal über Endgame-Stuff. Überhaupt keine Spoiler. Und ich lieb's, Mortis, fühl ich. Aber Mortis, dann bist du eh... Ja, okay, wie gesagt, ich versuche zu vermeiden, über Endgame-Stuff zu reden. Logischerweise. Emily? Mein Bett, sorry. Alles gut, alles gut. Ist ja noch nichts Schlimmes passiert, aber bevor wir anfangen, über Charakter zu reden, die erst im späteren Teil kommen, kann vielleicht den einen oder anderen hier böse dann erwischen. Ich bin auf jeden Fall gespannt, was für DLCs rauskommen. Ich hoffe, ein paar richtig coole. Gibt es einen schnellen Weg, diesen Teil zu machen? Nee, ne? Ich glaube nicht. Man könnte versuchen, so ein bisschen hinterher zu rennen, um Zeit zu sparen. Da passiert aber sowas hier, ne? Dann erkennt ihr ihn. Hört sich aber auch eine ganz andere Spiel an. Ganz andere Art von Spielen.
Na komm, große Zombie-Frau. Zieh durch. Heute wieder Marathon. Ich hoffe, dass ich schnell genug mit Resi durch bin. Damit ich auch in den Marathon reinspringe. Also wenn wir heute noch den Speedrun schaffen, wäre huge. Das wäre huge. Weil ich muss morgen Marathon zocken. Ich hab ja Operation mit Sony. Aber ich habe so oder so Bock auf das Game, finde ich. Bestes Leben. Bis um 2. Ja gut, bis 2 sollten wir so oder so durch sein. Ne? Ich meine, klar, ich pausiere jetzt auch viel. Irgendwie verschwindet die gerade nicht, ne? Was ist mit dir? Geh doch mal weg. Was dann aber auch 4 Stunden braucht den Drop. Marathon? Ja, also wie gesagt, je nachdem wie gut das läuft, ballern wir morgen definitiv gut rein. Scheint auch gar nicht so PvP-lastig zu sein, wie man gedacht hat, oder? Schlüssel haben wir. Okay, wir merken uns. Wenn wir die berühren, ist instant verletzt. Der kotzt mich. Was ist denn an? Ich kann gefühlt auf Toilette gehen, bis sie weggeht hier, ne?
Marcellos, Dankeschön für den Sub. Willkommen bei den Tomaten. Und genießt den Mr. Raccoon. Hallo Patrosch. Guck mal, was für ein Timing. Jetzt ist sie endlich weg. Jetzt ist sie endlich weg. Aber jetzt mal dumme Frage. Achso, doch, passt. Heute bei Experience haben wir das Musik auf den Dreh getroffen. Die war gestern Nacht hier im Stream. Sehr los. Die Synchronsprecherin von Grace war gestern Nacht hier im Stream und ist noch vorbeigekommen. War mega funny. Musste erstmal sehr checken, ob sie wirklich ist. Aber war noch sehr, sehr nice. Die ist dann einfach vorbeigekommen. Scheint nett zu sein. Lass mich mal heller machen. Easy. Easy. Sakana oder sowas? Hier auf Twitch? Leer genuckelt. Letztes Mal haben wir die grillen können. Letztes Mal haben wir grillen können. Boah, dieser Part kostet uns aber irgendwie Zeit, oder? Habe ich das Gefühl. Was sagt der Internet-Dame? Ich glaube 1,30 oder so. Das ganze Gedodge halt, ne? Ah doch, passt schon. Kurze Unsicherheit, wo ich hin muss. Also, was haben wir hier? 1,6. 1 Minute 6. 1 Stunde 6 haben wir jetzt. Und wir müssen halt noch diesen ganzen Part hier durchspielen. Raccoon City wird wahrscheinlich am meisten Zeit kosten. Shizuka hieß sie. Ah, ja, der Alex hat sich's gemerkt. Kommt mir so vor, als ob wir erst gestern an dieser Stelle waren, ne? Kommt mir vor, als ob wir erst gestern an dieser Stelle waren. Wisst ihr noch damals, Leute, als Resident Evil 9 rauskam? Und wir noch dachten, boah, voll das neue, moderne Spiel. Das war noch Zeiten, ne? No, don't touch me there. This is my no-no square. Fuck off. Where you belong.
Warte, wo war der Schlüssel? Okay. Hammer. Gracer Hayaku. Hallo Jinx, was geht? Folgt die ein? So, wie war das nochmal? Dann muss ich da und da aktivieren. Was ist das für Lärm da? Bitte? Rasten Sie bitte nicht aus. Ich schieb das mal lieber. Fleißige Schieberin. Wie findet ihr es eigentlich, Leute, dass dieser Resident Evil Teil wieder normale Zombies hat in dem Sinne? Das haben ja viele immer quasi, waren viele immer traurig, dass es nicht die klassischen Zombies sind, sondern dass wir Parasiten hatten oder sonst was. Meint ihr, das hat einen Unterschied gemacht für euch? Vom Spielspaß her? Normale. Ja, ist ja nur einfach eine Weiterentwicklung vom T-Virus, Bushi. Ist ja der T-Virus nur die nächste Version davon, ne? Ich würde sagen, mich auch nicht. Hat mich jetzt ehrlich gesagt auch nicht hinter. Grace. Nani, Patrick. Also ich finde, in Resident Evil 4 haben sich die auch wie Zombies angefühlt. Also mal davon abgesehen. Die waren doch im Prinzip auch Zombies.
ちょっと待て。処理って待って何？Nochmal schön für die Animation. Wieder da offensiv, Finale verpasst, mein Herz rein. Ja, verschwunden. Alle. Leider, leider. Hol's nach. Absolutes Cinema. Auto-Aim macht das Spiel so viel leichter, Mann. No joke. Auto-Aim macht das Spiel so viel entspannter. Also Easy Mode ist schon wirklich easy. Stimmt, dann konnte ich hier durch, ne? Ich gehe mal Unterrichtsstoff nachbearbeiten. Das ist crazy. Blah. Blah. So, wo ist das eine? Also einmal da und einmal da. Ne? Die ist not gut. La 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 la. Bitte Omi, sei nicht da. Oder bei die Alter, Arschbacken haben sich zusammengezogen. Ja, JB, mach doch schon. Mach doch schon. Chill deine Base. Hallo Pesti, was geht? Daijoubu.
ますね。やめて。 Alle Feld. 怪我はない？グレイソン。平気。そう。ならよかった。Ja, Sackfosse, für den zweiten Run da habe ich mir gedacht, Original-Synchro. Mein Kindertod. Ist halt Resident Evil. Und die abgetrennte Hand. Ich will immer noch wissen, was man mit dieser abgetrennten Hand machen soll. Nee, Emily. Es muss doch irgendwo dafür einen Zweck geben, oder? Ich check's nicht. Es gab bisher noch nie nutzlose Items in Resident Evil. Vor allen Dingen, es kriegt keinen Checkmark. Es kriegt einen Checkmark, wenn wir das Gebäude verlassen. Junge, sieht Grace aus wie Lady Dimitrescu, weil das ein Skin ist in der Deluxe Edition. Hat der Hut einen Knick bekommen? Ach, der Knick ist wegen Emily. Lull. Der Knick ist wegen Emily. Ne? Weil guck mal, sobald wir zu weit weggehen, wird die Hand sozusagen nutzlos. Emily? 大丈夫? Nani? Wäre blöd, wenn der Hut im Gesicht geht. Hätte man jetzt standardmäßig belassen können, ne? Dass man den Hut nicht anders modelliert und... So, jetzt ist der Hut wieder normal. Und die Sanduhr war auch weird. Wild West Rani mit dem Donut. Stimmt. Rani Feed Lick, Leute. In den Chat. Einmal für Pesti. Die Sanduhr, die man da sammeln kann, hatte irgendwie auch keinen Zweck, ne? Nani? Ich glaube, hier gibt es noch so ein paar Secrets, die ich nicht entdeckt habe. Bei der Sanduhr stand auch irgendwie U gleich 380, aber hier. Keine Ahnung. Wir können aber mal den anderen Skin gleich austesten. So, ne? Kannst du abschrauben. Kannst den Sand auch abfließen lassen. Und hat jetzt schon einen Checkmark, weil wir runtergefahren sind. Hm. Fragen über Fragen. Nimm mal die Hand mit. Brauchen wir bestimmt für irgendwas. So, was sagt die Speedrun-Uhr? 1 Stunde 30. Und alle Akten gefunden. 5 Akten fehlen mir. Ein Container fehlt mir. 5 Raccoon-Figuren fehlen mir. Okay, krass. Das stecke ich weg. Schließen Sie die Hauptstory ab, ohne Kräuter oder Arzneispritzen zu benutzen. Schließen Sie die Hauptstory ab, ohne dass Grace das Blut und Name für Gerät verwendet. Lassen Sie das entzückende Paar die Stimme hören.
Das entzückende Paar die Stimme hören. Das letzte Puzzle. Ah. Interessant. Bringen Sie im Straktionsakt des Sanatoriums einen Zombie dazu, einen anderen Zombie anzugreifen. Okay. Besiegen Sie mit Grace einen Chunk. Das ist wahrscheinlich der Fette, der... Hauen Sie einem Licker mit dem Beil auf die Zunge ab. Besiegen Sie nur mit einem Schuss den Requiem mindestens 3 Gegner. Okay, alle Challenges sind eigentlich fast Achievements, ne? Außer das hier mit dem, das letzte Puzzle. Ja, das Game ist großartig. Das Game ist großartig. Wir switchen mal den Skin. Dankeschön, Bessie. Ich hoffe, die Kluft wird dir wehtun, damit du wieder in meine schützende Arme kommst. Ja. So. Machen wir mal dieses sexy Outfit. Die alten Songs nerven irgendwie. Oh. Schulterlos. Ara. Entschuldigung, Bushi, aber man merkt den Sounds an, dass sie so piepsig sind. Musik kann ich ja noch verstehen, aber die Soundeffekte für hören sich so piepsig an. Nani? Chotto batte. Schon sexy, muss ich sagen. Hier mir auch. Komm schon, Grace. Halt dich. Linke Schulter. Yabai. Ja. Hier geht's ab. Emily, 待っててね。Alle Franzose. So. Leon im Resident Evil 4 Look. Leon mag seine Lederjacken mit Wollpelz, ne? やつの PC でファイルを見た。何か関係がある。いや、
だが何とかする。 Ach, diesmal gibt es keine Free Sniper oder was? Ihr Schweine. Da gibt es keine Gratis-Sniper. Nicht mal eine Cutscene, oder? Wie nicht jetzt? Ich brauche eine Sniper. Leon. Bruder. Ich brauche Sniper. Sollte da nicht eine Cutscene sein, wo ihr die Sniper schnappt? Soll ich mit Pistole oder was machen? Ja, anscheinend, ne? Genau. Das ist weird. Kann auch nicht an die Kiste. Sagt nicht jetzt. Nö. Sniper ist ausverkauft. Nee. Scheiße. Ich hab ein Problem. Ich hab ein Problem. Ohne die Sniper kann ich nichts killen. Habe ich mich jetzt ausgesperrt? Softlock? Ah, guck. Man kann das noch aktivieren, bevor man da hingeht. Kein Scope. Ist das scheiße. Mach mal Scope dran. So, jetzt können wir. Auch so eine geile Stelle, ne? Auch optisch. Auch optisch so eine geile Stelle. Auf der PS5 Pro, ja, Roman. Auf der normalen eher weniger. Yes. Right, danke schön für 40er Streak. Ich glaube, Leon hat Spaß. Also klar, du kannst Performance-Modus machen mit niedriger Auflösung. Dann wird es vielleicht 60 FPS schaffen, aber dann hast du aber auch schlechtere Grafikqualität. Einigen reicht's. Ne. Grace hätte auch diese Tür so viel schneller aufmachen können. Wenn sie einfach ein bisschen Herzblut reingesteckt hätte.
Hat der Metzger überhaupt einen Bruder? Ja, einfach nur schmunzeln. Geht doch. Das hat aber auch gedauert. Iso. Sorry. Entschuldigung. Ein Speedrun-Video ist bei... ich glaube, so schlecht stehen wir nicht. Wir sind bei 1,31, also ja. Passt. Passt alles. Auto-Heal, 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 Auto-Heal. Schon knapp bemessen, würde ich sagen, Redemption, oder? 320. Ich würde schon sagen, sehr knapp bemessen. Wie ist es vom Ruckeln her? Redemption geht's einigermaßen oder ist es recht schlimm? Weil Zuschauerzahlen droppen gerade extrem, ich weiß nicht warum. Über eine halbe Stunde, unser Ziel ist noch entspannt. Boah. Entspannt. Okay, was haben wir hier? Magnum. Fritze. Okay. Magnum nehmen wir auch mit, ne? So, siehst du, jetzt hat die Hand einen Checkmark bekommen. Nach der... Kaum bis minimal zurückladen. Okay, also daran liegt's nicht. Halten wir fest, daran liegt's dann also nicht.
Oder die Leute merken, dass ich durchgespielt habe, deswegen gucke ich nicht. Es gibt Cutscenes. Das ist kein wahrer Gamer, der schaut sich keine Cutscenes an. Der spielt das nicht richtig, genau. Der spielt das nicht richtig, der genießt die Story. Auch Lieblingsaussage bei vielen ist auch, wenn Leute Speedrunnen, kommen immer so möchtegern Klugscheiß an. Also ich spiele das Spiel und ich erkunde alles. Ich will nicht das komplett durchrennen. Bro, wenn du Speedrunnst, dann hast du das Spiel schon 20 Mal durch. Du speedrunnst das ja, weil du schon so oft durchgespielt hast. You dance, motherfucker. So schwierig ist das nicht. Komm schon, Grace. Schau mir jeden Schlimmfleck. Mache ich ja auch. Wenn ich ein Spiel das erste Mal durchspiele, schaue ich mir auch ja an. Aber keiner spielt doch das Spiel das erste Mal und denkt sich, jo, jetzt Speedrun ich und ich weiß alles, wo ist. Macht keiner. Keiner kann einen Speedrun hinlegen, ohne das Spiel mindestens 20 Mal durchzuspielen oder so. Aber auch diese Grundintelligenz ist, wie die Spoiler auf Instagram. Ne? Warum spoilerst du? Ich wollte selber sehen, wie die Kettensäge funktioniert. Oh oh. Ich hab nicht nachgeladen. Ist das scheiße. Ja, ich hab nicht nachgeladen. Wo bin ich stehen geblieben? Wahrscheinlich oben noch, bevor ich den ersten Schalter gedrückt habe, ne? Da. Naniこれ? Grace Jump. Oh, Harpoon. Ist schon hübsch, definitiv. Ach, die Resident Evil Frauen sind wie die James Bond. Die sind eigentlich alle immer sehr attraktiv. Ist ja egal, ob eine Claire, Grace oder selbst Sherry ist jetzt absolut Money geworden.
Kumpel. So, die andere ist da oben. Ups. Scheiße, ich glaube nicht. Ist das der einzige Durchgang? Es ist der einzige Durchgang. Burn, baby. So. Ah, guck mal, haben wir doch Akt 1. So, jetzt. Ey, der bleibt Nummer 1. Schade da. 2人で出ていくの邪魔しないでよ。お願い、動いて。ああ、終わった。Na na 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 na. So. Second Pardo. Shit. Guck. Läuft doch. Läuft doch wie ein nasser Schlipper da. Sag mir die, wie ein nasser Schlipper läuft, aber es läuft. Aber es läuft. Aber es läuft. Aber es läuft. Oh. Es gibt eine neue Upgrade-Stufe für die Waffen. Stand da auch, ne? So, Shotgun schon mal ein bisschen geupgradet. Pistole geupgradet und die Sniper, die Munition auch. Alright. Der Kunzi, die kommen mir so vor, als ob wir das gestern hier waren. Mensch, wir haben ja kaum Fortschritt gemacht, Leute. Ich bin so langsam. Ich bin ein langsamer Gamer. 時が止まってるようだ。アンブレラがなかったら今も普通の街だったはずなのに。ああ、もう灰と記憶しか残ってない。Jetzt effiziente Weggegangen. Am besten alles skippen, würde ich sagen, ne? An allen Scheißern vorbeilaufen. Muss mal gucken. Die Autosaves sind halt gerade nicht so großzügig, wie ich gehofft habe. Man kann nicht viel durchrennen und hoffen, dass das Auto speichert, weißt du? Ich schalte ein, wo ich genau gestern war. Lol. Da muss ich leider schlafen. Also aber Cutscene muss ich skippen, Vicky.
さてどうする Genau, und jetzt? Irgendwie gehen die Netze nicht kaputt. Bam. Spinny. Mach das, Henry. Mach das. Okay, danke schön verschenkt. Das hat man Milan. Fühlst du dich heute übel? Das war ja einfach. Das war ja easy. Cool. Okay. Oh, cool. Stimmt, es gibt ja ein Badge. Genau, es gibt ein Badge für einen Sub. Aber bezahlt das Sub, nicht Twitch Prime. Twitch gibt nichts gratis. Aber Schrubigen. Hau eins ab. Kuchan. Okay. So, untersuchen, habe ich das? Zählt das hier automatisch? Schubst jemand einen Hype-Brain an. Hype-Brain! Wir wollen den Hype-Brain sehen. Wir wollen den Hype-Brain sehen. Hat keinen Strom. Wollen wir den Hype-Brain sehen? Eigentlich nicht. Camp-Brain. Hype-Brain muss man fühlen. Muss aus dem Gefühl kommen. So, welche Waffe braucht Munition? Eigentlich eine Pistole und ein Magnum, ne? Magnum kann man gar nicht verbessern von der Munition her, ne? Egal. Machen wir die teuren Upgrades da drauf. Alright. Alright. Ich glaube, es läuft gut, Shit. Ne? Es läuft sehr gut. 1,45. Und wir sind schon hier. Jetzt hat das so richtig Fahrt aufgenommen, ne? Jetzt hat das so richtig Fahrt aufgenommen. Jetzt kommen wir irgendwie so von Stelle zu Stelle. Früher gab es Massagen und lecker Essen im Hype-Brain. Tja, die Masseure und die Köche sind ausgewandert. Ey, Wipex, Dankeschön für 6, Bruder. Danke. Womit habe ich das verdient? Willst du auch das Spiel selber kaufen? Ach nee, du hast das Spiel sowieso schon selber gekauft. Nevermind, hab nichts gesagt. Der Hype-Train fährt los.
Schauen wir mal, wie viel wir skippen können. Mal angucken, wie man auf das abgestützte Gebäude kommt. Muss ich gleich selber gucken. Hast du schon den Kanister? Wenn nein, dann musst du noch ein bisschen gucken. Aber eigentlich kommst du darüber mit der Rutsche. Sherry, 聞け。ゾンビの大群に遭遇した。そのはずだが何かある。この辺りに起爆装置のパーツがあるはずだ。Ja, gerade wo ich vorbeigelaufen bin bei Apex. Da gehst du mit Kanister hin. Und alles gut. Sherry, 分配器を入手した。Cherry. あと2つ回収すれば起爆装置ができる。了解。そこから周囲を確認できる。BSAA の拠点。信号解析機はあそこだな。軽電機はあそこか。楽しい遠足になるぞ。よし、パーツの回収に向かう。ゲートを爆破する。了解。私も BSAA について調べる。Irgendwie habe ich das Gefühl, ich habe den Schlüssel verpasst für den Container. Ohne? War das hier? Ja. Ajox. Dankeschön für den Raid mit 6 Zuschauern. Alarm 4 hat gerade mit 9 Zuschauern geredet. Alter, Crange. Wo hab ich das? Was? Okay, das ist jetzt eine fette Überraschung. Cringe hat noch nie Subs verschenkt und jetzt ballert er direkt mit 5 raus. Küsst dein Herz. Küsst dein Herz. Harry wieder in der Heimat. Harry immer in der Heimat. Der Hamster ist immer da, wo er sein soll. Immer mitnehmen. Ja, let's go. Weiß gar nicht, ob es neue Emotes gibt. Aber nimm mit. Dann hält der schon wieder so viel aus. Danke dir, Cringe. Genieß dein Mr. Raccoon. Danke für den Support. Ich kann mich nur von tiefstem Herzen bedanken. Die dir vielleicht hier feinstes Resident Evil Gameplay verbieten. Terry wieder da. Er war nie weg, Chat. Terry war nie weg.
Aber wir haben ihn vermisst, als ob er schon 10 Jahre weg wäre. So ein Ding ist das, Story. Tja, war was? War was? Nee, ne? Ich bin mir trotzdem sicher, ich verpasse irgendwo den blauen Schlüssel anscheinend. Kommt erst später. Schon geskippt. Die Stelle? Ja. Die Stelle habe ich geskippt wie ein Weltmeister. Die Stelle habe ich gerade geskippt, Leute, als ob ihr das Spiel schon mal gespielt hätte. Boah, ich freue mich, dass ich das... Ich sauge gerade jeden Zentimeter vor dem Spiel auf, Leute. Das ist krass, wie viel Stellen man skippen kann. Ne? Trotzdem ein bisschen Money sollten wir holen. Wobei, glaube ich, nicht so wichtig. Ne? Leider gibt es keine Kistenrätsel. Allgemein gibt es gar nicht so viele Rätsel hier, ne? Nur ein paar Saves. Gar nicht so deep. Wie geht's euch? Hallo Oma! Ah shit. Wir müssen das drehen, ne? Hier wird nicht geskippt. Immer einen Stein dabei haben, Leute. Wer weiß, ob er nicht unterwegs ein Messer... Weiß, einen Stein hat er mitgenommen. Aber die Kurbel nicht. Wir hätten so viel Stress sparen können, wenn er eine Kurbel mitgenommen hätte. Na? Wow. Hallo Benny Boy. Auch dir einen schönen Abend. Tut. Dankeschön, Leute, für den Night Brain. Dankeschön für den Night Brain. Dankeschön, dass ihr dabei seid. Das ist wundervoll. Es ist wundervoll. Es macht Spaß. Selbst das Speedrun war... Oh, ich freue mich schon auf unendliche Munition, Alter. Unendliche Munition, Raketenwerfer. Haptum, machen wir das. Das Reifen nicht vergessen. Wir sind hier nicht Henry. Wir sind nicht Henry. Ich freue mich auf die Bestrafung. Ah, stimmt, wir machen ja mit Bestrafung. Ne? Ja, deswegen wäre es schon geil, wenn wir den zweiten Run heute beenden. Weil, wenn wir den zweiten Run heute beenden, können wir morgen ganz entspannt mit Bestrafung machen, ohne Zeitdruck. Marathon-Run. Sehr gut.
kann mich hier auch Marathon mit beschaffen. Das Spiel ist schon schwer genug. Lass mal. Wo hat man nochmal den Schlüssel gefunden? Ich erinnere mich nicht mehr. Da hat man den Schlüssel gefunden. Hab nichts gesagt. Ich bin dumm. Ich bin dumm. Da findet man den Schlüssel. Cherry! Cherry Lady! 白いスーツを着た男、紹介できるか？少し待って。Databaser. 幽霊まで関わってるらしいな。Tankstelle können wir jetzt schon machen, oder? Doch, Tankstelle können wir jetzt schon machen. Make sense, ne? Können wir ein bisschen die Munition verballern und dann upgraden. Passt. Dann haben wir direkt den Kanister. Direkt den Kanister. Macht der Mine Miste. Der Kieferbrecher. Nämlich auch Kennedy Brecher. Hier ist der Sohn von dem Präsidenten. Von JKK. JK. Jujutsu Kaisen. Frage für den Freund. Da sind die Briefe von 1998, aber ich habe nur 2 gefunden von 5. Interesting. Chat interessiert sich, ob er der Präsident ist. Ist okay. Ich rede mit meinem Schwanz dann. Ist okay. Das ist ja der 4. Run für Klima. 4.? Nee, ich hoffe, wir müssen nur 3 machen. Ich hoffe, wir machen nur 3. Redemption. Kommt der 4. auf einmal. Im 3. machen wir eigentlich alles. Ja. Lass mal liegen. Wenn jeder geröstete Panda dich weg, lass liegen. Lass liegen. Wenn der schöne Nudeln hat, lass liegen. Voll brutal, diese Killerspiele, ey.
Es ist nur noch Psychos, ey, werden da bald geboren. Hui Deubel. Was soll das denn, Alter, alles hier durchsteht? Ja, shit. Hier sind die. Alles Mörder seid ihr. Ihr spielt Killerspiele. Screen doch mal was Kinderfreundliches. Echt mal. Sowas wie Fortnite oder sowas, was Kinder lieben. Dann hätte ich auch mehr Zuschauer. Hätte ich wirklich, aber egal. Alle Real Flexer, was gehen? Was gehen? Dann kommt ein neues Peppa Pig. Ja, da wäre der Chat wach. Ne, alle haben immer gejammert, so von wegen, oh, hier, Paw Patrol. Warum spielst du das? Aber wie aktiv der Chat bei Paw Patrol ist? Tja. Peppa fliegt ins Weltall. Würde ich mir antun. Not gonna lie. So, wir haben genug Platz, ne? Wir brauchen nicht. Wir gehen direkt ins Appartamento. Wobei, wir wollen ja Munition abbrechen. Kann mich sicher nicht, weil bei Paw Patrol kommt vorhanden. Was? Warum nicht? Hat dir mein Content nicht gefallen, Kronos, oder was? Paw Patrol war Peak. Ansteckt der Leon. Wenn das in dem Alter. Man poppen con Bodypillow. Rede. Rede.いいね。さっさとゲートを何とかしよう。Sniper kriegt ein Munitionsupgrade. Check. Die Shotgun kriegt Munitionsupgrade. Und wir verkaufen die Handgranate. Kraut müssen wir mixen. Es gibt ja kein Achievement, dass man nichts zusammenmischen darf, oder? Es hieß nur nicht benutzen. Hauptstory, 3 Gegner, Licker, Grace, Station, BSA-Container, alle Akten, Raccoons. Wir sind bei 2 Stunden. Was Gutes. Wir haben noch 2 Stunden. Die Credits sammeln wir auch gerade fleißig. Noch 20.000, dann haben wir alle. Modelle anschauen. Schließen Sie ab, ohne Kräuter zu verwenden. Ohne Blutabnahme. Und irgendein entzückendes Paar die Stimmen hören. Das letzte Puzzle. Das ist ja eine interessante Challenge, hier ist das letzte Puzzle. Alright. Speichern. Wir haben sehr gut. Wir liegen sehr gut in der Zeit. Einer weniger. Bestimmt noch Leon Bodypillow. Seit dem 9. Teil, no joke,
Leon Body Pillow würden die Leute dumm und dämlich kaufen. Egal ob männlich oder weiblich. Die hätten alle richtig Bock drauf. Mensch, jetzt so eine Kurbel haben, ne Leon? Das wäre doch mal was. Besser ein Kurbler als ein Schwurbler. Hehe. Boah, bin ich witzig hier. Hallo Henry. Hallo, hallo, willkommen back. Pflanze nix gut. Mit diesem Fitzel. Mit diesem Fitzel AP müssen wir das gesamte Game durchzocken, oder? Siehst du, statt einen Wettstein für deine Axt mitzunehmen, hättest du da lieber diese Kurbel mitgenommen, Leon. Lass dir das Haus ohne Kurbel. Steht auch nicht, dass du schon geheilt hast. Hab ich auch nicht. Das ist ja... Ich denke mal, das ist auch ganz gut. Das könnte böse werden. Passte Chance für Pay DLC 4 Kurbel. Bringe dich nicht auf Ideen. Oh, scheiße. Oh shit, oh shit, oh shit. Nein. Junge, Leon wird gerade so befeuert. Yeah. Ja, das war auch clean, oder? Ich fand, das war clean. Sind wir schnell durchgekommen. Nochmal zu der Frage zurück, Leute. Was könnte man als DLC machen? Kleiner Spoiler für die, die das Ende noch nicht gesehen haben. Man kann natürlich den Cliffhanger am Ende so ein bisschen nutzen und daraus mehr machen. Und weitererzählen. Man könnte vielleicht ein paar Side-Stories von anderen Charakteren erzählen. Vielleicht von Sherry? Vielleicht Sherry oder so? Ich glaube, ein DLC mit Sherry würde ich fühlen. So wie sie in der Zentrale Leon versucht zu helfen. Und vielleicht ihre eigenen Adventure macht.
Content-DLCs, ja. Es wird bestimmt wieder einen Söldner-Modus geben. Wobei der vielleicht echt Spaß machen könnte. Weil das Gunplay hier in dem Game ist echt nice. Das macht richtig Laune. Es macht echt Laune, das Gunplay. Okay, das haben wir, ne? Wo gehen wir jetzt hin? Eigentlich runter von hier, ne? Weiß nicht, wie der Achter kann. Der Achter auch im DLC ist quasi macht wie das Team von Priscan. Zum Beispiel. Ja, ich weiß auch, dass da gleich Viecher spawnen. Die könnten natürlich Minigames reinpacken, ne? Sowas wie bei der Resident Evil 7. Solche Roguelike-Modi, Challenge-Modi, Punkte-Modi, Survival-Modi. Davon bin ich tatsächlich nicht so ein Fan. Story-DLC ist okay, aber irgendwelche Fun-Modi oder sogar RNG-Modis, wie dann das eine Kartenspieler. Nee. Meinst du, es wird anschließend? Hat Capcom nicht schon gesagt, dass dies was? Chris Redfield DLC. Oh, ein Hank DLC. Aus seiner Sicht. Ey, Hank war aber auch crazy Aura, muss ich sagen. Hank hatte crazy Aura, muss ich sagen. Der war absolutes Cinema. Ich habe immer noch keine Ahnung, wie man den ausspricht. Ich sag einfach Hank. Aber verliert gegen Leon was schon. Ja, Leon ist ja kanontechnisch der stärkste. Hallo Nina. Schön dich zu sehen. 支部が本部から独立して動いてたみたい。内紛事件があったな。関係があるのか。これ以上はわからない。政府の監視レベルが上がったの。またファンが増えた。 Fun da. Mal wieder Sprache ändern. Wieso? Noch nicht durch. Man hört eh nicht so viel von der Sprache, ne? Ja, finde ich auch. Ist eigentlich relativ entspannt mit der Sprache. Okay, das haben wir, das haben wir. Bleibt nur noch das abgestützte Gebäude nochmal, ne? Nochmal Munitionsupgrade. Ach, geht nicht. Ich muss Feinschliff freischalten. Ein paar Upgrades scheinen umsonst. Achso, wenn ich die auf der Overworld finde, sind die free. Verstehe. Kann man jetzt vielleicht Schutzweste Level 3 kaufen? Das wäre schön. Jetzt kommt das abgestützte Gebäude. Darauf habe ich keinen Bock. Ja, diesen Raccoon-Part hätten die vielleicht auch 20, 30 Minuten kürzer halten können. Der war schon echt groß. Ich meine, einerseits, der klar, wir haben mehr vom Spiel, ne? Warum soll man sie meckern, wenn man mehr vom Spiel hat?
Buschi, gleich siehst du deinen LKW. Freust du dich schon? Den Soundtrack fühle ich nicht so. Ich finde, es geht. Ein paar Tracks haben echt einen coolen Vibe. Zum Beispiel ganz am Anfang, als Leo introduced wurde. Ich hab den schon angeguckt, du noch nicht. Okay, Entschuldigung. Mr. Polizeidetektiv. Der Chat will den ja bestimmt auch noch gucken, Leute. Naja, wollt ihr noch einen LKW sehen? Gut. Hier beginnen viele Isekai. Die Law von Isekai. Kann man hier einfach durchrushen? Das wäre sehr praktisch. Komm schon, Leon. Keine Müdigkeit. Lauf. Das stimmt nicht, Redemption. Ich habe bei Pipi-Pausen gestern immer wieder die auf der Schreibmaschine gespeichert. Ich habe drauf rumgetippt. Date. Nach 24 Uhr? Nee. Vorher schon. Direkt die ersten 2-3 Stunden. Call me your tits. Ich habe immer wieder so aus Spaß gesagt, so, wir speichern jetzt ab auf der Schreibmaschine. Okay. Wünsch mir Glück, dass ich hier einfach vorbeirenne. Kannst die Maschine ja etwas mehr in die Cam schieben. Das muss ich sowieso mir Gedanken machen. Wenn ich schon so cool Deko-Stuff habe, wie integriere ich das in die Facecam, ohne dass mein Gesicht deutlich kleiner wird? Weil, klar, wir können das Fenster größer machen, nehmen Platz weg.
So, den Ausschnitt können wir von der Facecam ja auch größer, aber dafür wird das Gesicht dann kleiner, ne? Weil einerseits ist ja bei der Facecam eigentlich der Hauptfokus meine Reaktion, indem ich so gucke. Ah, oh. Oh, so ist das. Ah. Ui. Das will halt der Chat sehen, ne? Ohne A, ui. Glaubt mir keiner, wie ich das alles krass fände. Sollte doch trotzdem gut zu sehen sein. Halt die Frage. Zweierlei ist halt, ne? Einerseits kannst du coole Deko haben. Andererseits, die Reactions werden natürlich ein bisschen Pep haben. Okay. Langsamster Fahrstuhl ever. Nada. Das fällt die Waschmusik. Hallo Annalea, willkommen zur späten Abendstunde. Was haben Sie so im Mund? Warum erleiden Zombies keine Knochenbrüche eigentlich? Von so einer Höhe müssten die doch auch ihre Knöchel brechen oder Knochen brechen, oder? Die sind zwar untot, aber die Knochen sind doch trotzdem weich, oder wie? Ich meine, dass sie vielleicht nicht sterben, okay, aber die müssten doch dann auf dem Boden kriechen, wie so. Hehe. Gelenke sind auch gut. Ja, aber wenn die keine Knochen haben, können die auch nicht mehr bewegen, weißt du? Wenn die keine Verbindung mehr haben mit dem Muskelgewebe oder so. Ich finde, das ist nicht logisch in einem Fantasiespiel, wo es Monster existieren, die es nicht im echten Leben gibt. Einen gewissen Grad an Realismus muss das ja trotzdem einhalten. So. Dankeschön, Spiel hält ja auch. Kluger Spiel. Schon durch. Ist schon durch. Haben schon verlost. Edgy hat gewonnen. Hat Edgy nicht schon mal was gewonnen? Das Gefühl, er hat schon mal was gewonnen.
paar Schlaglöcher. よし、これならすぐに着きそうだな。了解。道路状況は？レオ。ああ、悪くはないね。騒々しい一日だ。最短コースは終わりか。Preisfrage. Auch Endgame-Spoiler. Kurz die Ohren zuhalten, wenn ihr noch das Ende nicht gesehen habt. Woher wusste Leon, wie ein Nemesis aussieht? Der hat doch nie einen Nemesis gesehen. Das war doch Jill. Google. Er hat gegoogelt. Ach, na dann. Wenigstens einer, der googeln kann. Was für eine krasser Turbo war das eigentlich, um so einen Krater zu hinterlassen? Rolle vielleicht? Ja. Ja. Akzeptiere ich, Niki. Akzeptiere ich. Er kennt sich ja mit Biowaffen aus, deswegen macht Sinn. Schafft fast jeder, aber so einen tiefen Terry? Hiroshima hat doch auch keinen Krater hinter. Okay, Hiroshima ist in der Luft explodiert, aber vielleicht war das der Unterschied. Die Musik, Bushi! Die OG-Musik! Die OG-Musik spielt schon bevor man in die Polizeistation kommt. LKW. Wo denn? Du und dein LKW. Meloninas, Dagische verschenktes Sandland Palace. Gönn dir dein Badge. Also diese Stelle war auch Cinema pur, muss ich sagen.
Cinema. Ach, der, da ist er. Ja, der LKW. Der hat gebrannt, ne? Der hat gebrannt. In Teil 2. Ja, LKW. Der LKW. Im Back vor Fußball schön lecker grillen, ein bisschen. Geil, oh, komm mal rein. Komm mal rein, Maxi. Wir haben schon wieder das halbe Spiel durch. Nicht nur das halbe, wir haben schon. Nee, geht's rein. Ich kaufe jetzt nicht nochmal zurück. Repatch für mich, aber 4 Abo für jemanden. So, das kann man das übersehen. So geil, ey. Liebe es, in dieses Gebäude zu gehen. I love it and I love it. Also ist jetzt quasi Halbzeit. Schon mehr als Halbzeit. Schon mehr als Halbzeit. Morgen Medic Platin. Müssen wir schauen wegen Marathon, ob wir morgen noch einen kompletten Run schaffen. Aber theoretisch machbar, ja. Theoretisch machbar. Also den Speedrun schaffen wir heute definitiv. Und dann bleibt morgen nur noch der Bonuswaffenrun, Bestrafungsrun. Wir machen es nochmal ein bisschen lustig. Hoffe ich mal. Hoffen wir mal, dass es lustig wird. Dieser Wagenheber hat uns zweimal in Resident Evil geholfen, Leute. Schade, dass dieser Raum hier nicht aufging, ne? Grüße. Das wird halt mit Bestrafung. Noch bevor Teil 9 rauskam, Niki, haben wir Resident Evil 2 mit Bestrafung gespielt. Ich musste zum Beispiel, die Leute konnten für Subs am Rad drehen und dann musste ich zum Beispiel meine Waffen weglegen, ich musste rückwärts laufen und sowas. Wir müssen halt überlegen, ob wir das ein bisschen anpassen für diesen Teil. Okay, Alec, entspann dich. Chat, Alec braucht es ein bisschen härter. Entstauben die auf einmal mitten in der Nacht? Oh Gott.
aber das nicht immerhin. Fangt den Chat! Wäre so lustig, echt mal. Was so lustig, ey? Was so lustig, ihr Dreckskinder. Also diese eine Nachricht von dem einen Wissenschaftler war creepy, ne? Erst war er so, oh mein Gott, die experimentieren an Kindern. Und dann war er so, geil, ich kann alles machen, was ich möchte. War schon irgendwie crazy. Wie weit ist der Render? 3/4. Ich glaube, der wird genau fertig, wenn wir den Speedrun fertig haben. Ja, Kronos, das hat mich auch voll daran erinnert, diese Notiz. Das hat mich voll daran erinnert, aber es ist halt crazy, die Menschen sich ändern. Erst finden die das scheiße und dann geiern die darauf. Das hier habe ich aber nicht verstanden. Muss ich nur ganze Zeit warten, bis sie weg sind? Kichern da einen vor sich hin. Egal was sie hatten, ich will es auch. Ja, same. Ich glaube, das muss man triggern, oder? Wow. Die spawnen wirklich, ne? Also die Stelle habe ich wirklich nicht gecheckt. Man muss hier einmal hinlaufen, zurück und dann sind die weg. Gar keinen Sinn. Irgendwie ist das komisch gelöst. Nicht intuitiv, muss ich sagen. Kriegt Minusbewertung, das Spiel. Praktisch schon spielbar. Da oben hängt ein Schlüssel. Mach das, Maxi.
Logikfrage, wie kann sie blind so immer herlaufen? Das ist ja nicht Emily. Die ist nicht blind. Die ist nicht Emily. Das ist Chloe. Emily ist blind. So knapp. Moin, Mattes. Guck mal, Leute, wie die meinen Content mögen. Die sind die ganze Zeit am Lachen. Weil ich so lustig bin. Weil ich so lustig bin. Das sind nur Paid Actors. Seht ihr auch? Warum fährt auf einmal dieses Auto drüber? Hätte man auch irgendwie, das ist doch keine Paranormal Geister hier. Hätten die auch echt eine Erklärung, was anderes einfallen lassen können, dass sich irgendwas bewegt. Aber nicht, dass einfach so ein Feuerwehrauto und mir nichts losfährt. Lachen auch wegen jedem Pups. Ich würde auch wegen jedem Pups lachen. Wen geht es nach links? Da gab es kein Links, oder? Hey, Timid! Du geile Schnitzel, Dankeschön für dein Raid mit 95 Zuschauern. Vielen lieben Dank für den Support, kommt da rein. Hallo Katja, hallo Mara. Die wunderschönsten Timids. Was gab's so Schönes bei euch? Lange nicht gesehen, ich weiß nicht, ob ihr mich gesehen habt. Oder bei Timid gesehen habt. Mein Name ist Dan. Ich bin die offizielle Security dieses Kanals und euer heutiger Gastgeber. Wir spielen gerade Resident Evil 9, Requiem. Ist heute rausgekommen. Bei euch gab's Valo. Ja, Competitive Shooter, ne? Vielleicht wird ja Timid Marathon probieren, aber ich glaube, Timid braucht eher so die taktischen Games, ne? Hallo Raiders. Hallo, hallo. Was ist im Halo-Shop heute? Irgendwas Teures. Wie ist das Spiel bis jetzt? Es ist crazy, Mara. Also für mich eines der besten Resident Evil-Teile, die ich gespielt habe. Wenn nicht sogar der beste. Also es hat mich emotional mehr mitgenommen als Teil 4. Gruseliger als Teil 7. Und im Prinzip verbindet es die beiden Teile nochmal zu einem perfekten Mix. Du hast geile Horrorpassagen wie in Teil 7. Du hast geile Action wie in Teil 4. Deswegen lass dich nicht zu sehr spoilern, oder? Und wenn du jeden Resident Evil Teil gespielt hast, ist es ein absoluter Liebesbrief. Hier wird so viel Fanservice betrieben. Das sind die Panty-Shots bei irgendwelchen Animes ein feuchter Furz dagegen. Hier, das ganze Spiel ist gefühlt ein Panty-Shot. Und das ist geil. Feuchter Furz und Panty ist kritischer Mix. Wir skippen alles durch, weil wir gerade einen Speedrun machen. Wir speedrunnen.
Sam. Shit. Da habe ich jetzt auch keine Flagge gesehen. Ich glaube, die Flagge ist woanders. Aber das machen wir im dritten Run. Das machen wir im dritten Run. Aber Bushi, wie crazy fandest du, dass er einfach mit dem Hubschrauber uns einfach wieder angreift? Wild. Vor allem die Todesszene fand ich auch crazy. Gehört safe zu den Top 2, muss ich sagen. Todesszene. Oder wenn nicht sogar Top 1. Das war ja da, wo man halbiert wurde, ne? Ach ja, die Garage war optional, ne? Wir müssen durch Kendo. Nur Kronos. Ja, so ein Sammelkartensystem wollte ich eigentlich ja auch haben, aber Floxy ist leider immer sehr schwankend. Mal hat er Bock, mal Zeit, dann wieder weniger. Bin auch schon wieder ewig nicht gesehen. Desto weniger Fortnite läuft, desto weniger sieht man einige Leute. Klassiker. Der Klassiker. Allocate. Schön, dich zu sehen. Kredit, wem Kredit gehört. Schmeckt. Okay, wir holen uns Schutzweste 2. Gibt immer noch keine Schutzweste 3. Was ist das? Schutzweste 3 sind die Freunde, die wir auf den Weg machen, oder was? Und wie schalte ich Feinschliff frei? Da ist Feinschliff, aber ein Symbol davor. Ah. Ha. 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 Fragen befragen. Wie alles nicht usen. Weg damit. Happy Friday zu Happy Weekend. Aber ich war erstaunt, dass der eigentlich doch so schnell tot geht, ne? Dass er keinen geheimen Revival hat, wie so typisch. Wait for the DLCs. Nein. Boss Rush Modus, imagine. Nee, dafür gibt es zu wenige Bosse in dem Game. Das ist etwa Resi. Das ist Resi 9, ja.
Grayso. Na klar, Kate, darauf haben wir doch lange hingeführt. Dass wir das endlich zocken. Wo waren sie denn gestern? Wahrscheinlich arbeiten. Aber so wie ich Grace, genau, so wie ich Kate kenne, wäre das wahrscheinlich eh zu viel Horror beim ersten Part. Die mag das ja nicht so. Okay, nach der Anstalt ist es wirklich straight fast nur Laufen, ne? Also aktuell ist ja wirklich fast nur Laufen. Ja, fast bugfrei das Spiel. Aber auch nur fast. Genau. Groß Digi, dankeschön Spiel. Guter Zug. Das ist, was passiert, Leute, wenn man zu schnell ist. Der Boden hat dich umgebracht, ja. Tot durch Boden. Imagine, ich hätte damit einen Out-of-Bounds-Glitch gemacht und wäre bei Ark gelandet oder so. Oi. Aber Buschi Pflanze 42, war das die gleiche Pflanze aus Teil 1? Die wir mit Jolt bedient haben? Oder ist das eine neue Pflanze? Ich will so viele Pflanzen in Resi. Hab Teil 1 nie selber gespielt. Nach. Wir haben die gespielt. Aber ich erinnere mich nicht mehr, welche Nummer die Pflanzen hatten. Wir haben ja vor 2-3 Wochen haben wir Teil 0 und Teil 1, also die ganz alten Games, durchgezockt. Nur die Remakes gespielt. Ja, wir haben auch die Remakes gespielt. Aber inzwischen kann Teil 1 echt ein Remake vom Remake vertreiben. Das ist halt so krass, ne? Dieses Spiel ist so alt, dass wir inzwischen ein Remake fürs Remake gebrauchen können. Also mit der Grafik, ein Remake von Teil 1, immer her damit. Bin ich dabei. Mit der Grafik Teil 1 Remake wäre arschgeil. Teil 0 von mir aus auch nochmal. Mach doch mal den Mund auf! Remake 2, ja? So absurd es ist. Ich glaube, wir haben noch nie in der Videospielgeschichte 2 Remakes für ein Game bekommen. Ne? In der gesamten Videogame-Geschichte hatten wir noch nie ein Game, was zweimal geremaked wurde. Und es auch geil wäre. Ohne dass es sich wie ein Cash Grab anfühlt, weil das schon wieder so alt ist. Ich bin ehrlich, so aus meinen 3,5 Überstunden das erste, was ich mache, ist weiß ich.
heute ohne Türen stand. Wie im 5er, muss ich sagen. Wir können das wie im 5er machen. So, trotzdem Türanimation, aber man geht schnell durch. Ja, Chat, Kaboom! Kaboom, Chat! Nein, kein Kaboom. Durch. Durch. So, wir sind am Ende angekommen. Boom. Genau, stinkige Kartoffel. Das ist der Spirit. That's the Spirit, boy. Ich frage mich immer noch, wie ich diese Level 3 Upgrades freischalte bei den Waffen. Schutzweste können wir zwar reparieren, aber zum Beispiel jetzt Shotgun, da ist Feinschliff. Was bedeutet Feinschliff? Feinschliff gelockt. Ich hätte jetzt erstmal gedacht, vielleicht müssen wir irgendwas bei der Kiste kaufen, ne? Irgendwie Feinschliff bei der Kiste, aber gibt's auch nicht. Ich meine, schön und gut, dass bei New Game Plus du mehr Sachen, mehr Upgrade-Stufen hast, aber was bringt das, wenn du Feinschliff brauchst? Was für ein Feinschliff, Mann? What the fuck? Mach nie sowas. Zeitcheck nach der großen Pflanze bei etwa 3 Stunden. Ich glaube, wir sind schneller. 2 Stunden 57. 2 Stunden 57. Pipi-Pause. Niki nicht ganz. Aber es wird häufig so eine Szene benutzt. Stuhl. Weiß keiner mehr, was dieses Feinschliff bedeutet. Weird. Hat irgendwie keinen Sinn, ne? Weird, oder? Was sagt ihr? Macht das Sinn?
Also ich finde das komplett nutzlos, dass wir in New Game Plus Stufe 3 freischalten können, aber dann brauchen wir Feinschliff. Was für ein Feinschliff? Komik. Dann fang mal an zu schleifen, wenn du Feinschliff brauchst. Okay. Im besten Falle brauchen wir noch eine halbe Stunde, dann sind wir mit dem Spiel durch. Second time. Der einzige Part, der jetzt noch ein bisschen länger dauern wird, ist mit Grace, ne? Ja. Ja, der letzte Part mit Grace, der hat mir nicht so gefallen. Einer der schwächeren Parts, muss ich sagen. Ne, dafür ist sie echt zu schwächlich, um gegen Licker zu kämpfen. Hallo, Neo. Für Feinschliff musst du nicht die Axt oder die Waffe schleifen. Ja, fühlt sich auch so an, Schrubi. Der soll seinen Wettstein benutzen und die Waffen schleifen. Seid ihr mit mir eingesperrt? Wie bist du gestorben? Das sind doch dieselben Soldaten, die am Ende gezeigt wurden. Ich versuche das jetzt mal mit dem Licker. Licker. Coole Demonstration, muss ich sagen. Sehr nice. Wow. Psycho, ne? Sniper 1 Meter davor ist kein Pfeifer. Ey, aber durch das kleine Fenster? Durch das kleine Fenster mit der Sniper schießen? Hm, was sagst du dazu, Redemption? Also Licker gegen die loszuschicken war tote Nummer. Tote Nummer, du. Kann ich alles sagen. Tja, Leon hat's halt immer noch drauf. Das hat sie gestern auch gesagt. Nein, hat sie nicht. Ich war zufrieden. Wie viel Labor hat eigentlich Umbrella noch? Wie viel Labore hat... haben die noch, die Schweine? Das ist so geil, die Szene. Ich liebe die.
こちらで排除する。ずいぶん熱烈なファンだ。サインでもいるか？噂通り無駄口が多い。病んではいても錆びてはいないか。俺の心配か？Weiß, wo du bist. Henki. 小細工とはな。勘違いするな。任務遂行が何よりの優先事項。最高だ。Ach, pass auf. Wieso stirbt er nicht? Wieso stirbt er nicht? Komisch. Hab mir jetzt auch Resi 9 geholt. Geil, David. Geh da rein. Genieß es. Ich finde, der hat auch eine geile deutsche Synchro gehabt. Oder? Dieser Kommandant hat so eine gute deutsche Synchro. 病んではいても錆びてはいないか。俺の心配か？意外だな。Was Finisher verpasst hat? Hier geht die zweite Phase los. 派手な演出だ。やるじゃねえか。小細工とはな。勘違いするな。任務遂行が何よりの優先事項。Ja, ich glaube, ich muss einfach mehr Damage machen. Geht doch. Also, ganz ehrlich, mit dieser Szene habe ich null gerechnet. Das war auch so ein Liebesbrief-Fanservice, ne? Das war auch so Fanservice, muss ich sagen. 厄介な奴に会った。噂以上のタフガイだった。レオンが褒めるなんて珍しいわね。Epic Launcher wollte mein Geld nicht haben, hab's auf Steam geholt. Und oh, aber du hättest den Skin bei Epic bekommen. Und du hättest den Skin bekommen. Gibt es finnische Sprachausgabe? Wir können ja mal skippen.
グレース。これが現実だ。世界は脅威にさらされている。人の意志を操作する技術は行こう。 Was haben wir denn noch so für Sprache, Leute? Müssen wir ins Menü. Müssen wir ins Menü. По-русски? Oh Gott, ich werde das so null ernst nehmen können, ne? Ich werde das so null ernst nehmen können. Смотри, там есть дверь. Jetzt kann Dark auch ein bisschen Russisch lernen, während ich Resident Evil zocke. Смотри, там есть дверь. О, нахуй, пиздец. Если спущусь, пути назад не будет. Aber er hört sich gar nicht mal so schlecht an, die russische Synchro. So. Die, was ich jetzt erkenne. Oh, scheiße. Wie kommen wir denn an den Licker vorbei ohne Säureflaschen? Hier dürfen wir keine craften. Scheiße. What? Dürfen wir keine craften? Zeit im Auge behalten. Ja. Mehr als rennen kann ich gerade nicht. Schon. Mehr als rennen kann ich gerade nicht. Wir haben noch eine ganze Stunde für diesen finalen Part jetzt. Also alles entspannt. Alles entspannt. Das kriegen wir hin. Ich habe nur gerade eher die... Ja, das Blutentnahmegerät ist... Okay, das ist interessant. Wenn man das Blutentnahmegerät nicht eingesammelt hat, liegt eine zweite davon hier. Forcegebig. Dankeschön für 15 Monate. Gosi, Gosi, Gosi. Внимание! Уровень угрозы в складском блоке оранжевый. Ошибка. Режим изоляции. Und hallo, Kortos. Seid ihr auch gegrüßt? Wieder eine Ruse mit unseren Lieblingswatten. Na klar. Mit euch. Wunderschöne Abendunterhaltung mit euch. Okay, das wird jetzt interessant auf Easy. Das wird jetzt interessant. Он не видит. Das wird jetzt interesting. Das Ding ist, ich komme ja auch an denen nicht vorbei, ne? Ich kann ja nicht einfach wegrennen. Die sind schneller als ich, glaube ich. Wir müssen wirklich uns komplett durchsneaken, ne? Müssen wir wissen, dürfen wir gehen oder müssen wir ducken? Ich glaube, ein bisschen hat er mich gehört, oder? Oh, scheiße. Alles nicht gut. Okay. Erste Phase überstanden. Hallo, Jodas. Willkommen zurück, willkommen zurück. Так, я пока живая. Ja, пока живая. Hallo Pep. Wie geht's, wie steht's? Okay, ich glaube, gehen hört er trotzdem ein bisschen. Ne?
Oder? Nee, gehen scheint okay zu sein. Rennen macht zu viel Gelärm. Piep, piep. Давай, Леон. Осторожно. Leon, осторожно. Надо выдвигаться. Hast du gestern auch schon Russisch gesprochen? Das ist neu. Wir hatten jetzt Japanisch, jetzt ist Russisch drin. Ich spiele noch in der Third Person, falls du nicht gemerkt hast. Das ist ein Teil vom Spiel. Einfach unser zweiter Durchgang. Das ist einfach unser zweiter Durchgang. Oh. Monster Reset. Das hat er gehört. Das hat er gehört, der Hund. Habe ich das Finale verpasst? Yep. Das Finale war vor knapp 5 oder 6 Stunden. Jetzt sind wir wieder im Finale, Kortos. Du bist tatsächlich wieder beim Finale, Kollege. Ist das geil. Wir haben das so schnell durchgespielt, dass wir schon wieder im Finale sind. Finale 2.0, ne? Nur das Problem ist, ich darf jetzt nichts craften und ich darf auch keine Heal-Items nutzen. Das wird eine blöde Stelle, ehrlich gesagt. Das wird eine richtig scheiß Stelle, muss ich sagen. Wir müssen jetzt ein bisschen Try and Error machen, tatsächlich. Wir müssen ein bisschen Try and Error machen. Уровень угрозы в складском блоке красный. Перезагрузка Центра управления ИИ. Но... TI? О, нет. О, нет. О, да. О, да. О, нет. О, да. О, нет. О, да. So, kriegen wir das hier durchgesneakt. Das Problem sind die normalen Zombies, ne? Wie soll ich die normalen Zombies killen, ohne dass die hier auf mich geil werden? Mach den Snake. Ich mach sowas von dem Snake gerade da. Bisschen tricky, ehrlich gesagt. Und wie es so wäre es. Ja. Das Switch ist nice. Im Achievement steht ja nur, ich darf nicht das Blutentnahmegerät benutzen, aber ich darf doch trotzdem Blutbeutel benutzen, oder? Schließen Sie die Story ab, ohne das Gracie Blutentnahmegerät. Aber ich habe jetzt keinen einzigen Blutbeutel gesammelt. Entschuldigung, Kate. Entschuldigung. Tschüss, Kate. Laufen wir einfach durch? Ich versuch's mir durchlaufen.
Перезагрузки Центра управления ИИ НОА. Нет отклика. Hat bestens funktioniert. Weiß nicht, was ihr wollt. Протокол изоляции не активирован. Протокол изоляции не активирован. Weiß nicht, was ihr wollt. Hat bestens funktioniert. Speedrun-Taktik. Ich nenne das den Stunny-Skip. Oder den Lecker-Skip. Ich nenne es den Lecker-Skip. Ich frage mich gerade, ob Kate das schon zu gruselig fand, die ganzen Viecher. Ne? Ja, manche Leute sind ein bisschen weicher. Ne? Ach komm. Lecker, ja. Lecker Arsch, ja. Komm schon, Grace. Werd gesund. Und lauf schnell. Boah. Also. Wenn das kein Solid Snake war, dann weiß ich auch nicht. Wenn das kein Solid Snake war, dann weiß ich auch nicht. Holy Macaroni. Das haben wir gesneakt wie die Pros. Okay. Das hat gut Zeit gespart bestimmt. Fehlt nur noch der Karton. Ja. Den. So. Im Prinzip brauchen wir jetzt eigentlich nur 2 Säurefläschchen. Und den Rest können wir abnehmen, ne? До цели еще далеко. Интересно, как там сейчас Леон. So, dann lasst uns die hier wegsäuern und dann haben wir das eigentlich. Das ist scheiße. Siehst du? Taktisches Gameplay. Taktisches Gameplay, du. Piep, piep. So, hier holen wir den Ball und direkt raus. Direkt raus. Und dann haben wir Grace Part fertig. Dann kommt noch Harrosche Leon. Guck mal, Grace kann schlitzen wie eine Weltmeisterin. So. Machen wir hier jetzt All-You-Can-Eat-Buffet. Die Stufe 3 Upgrades habe ich leider irgendwie nicht geschafft freizuschalten. Keine Ahnung. Existiert gefühlt nicht. Bam. Черт! Вы издеваетесь, что ли?
Das ist crazy, ne? Dass wir einfach schon wieder das Spiel durch haben. Es fühlt sich immer so surreal an. Man hört immer dieses Achievement so, ne? Schaffst das Spiel unter 3 Stunden, unter 4 Stunden und denkst dir, hä, wie soll das gehen? Das ist doch viel zu groß. Und dann machst du das tatsächlich und du denkst dir, ja, geht ganz gut. Geht ganz gut. Вот эта комната. Steht kein Wort, aber es hat was. Ja, ein bisschen CSGO-Feeling muss sein. Ein bisschen CSGO-Feeling, let's go. Niki hat einen Bonk-Fetisch, das glaube ich. Niki hat auch gestern echt lang gebraucht, um den Namen von Grace zu verstehen. Was passiert da? Ist ja schon wieder jemand stuck? Genau, Kotos. Genau, so hat er sich gerade angehört. Patsch, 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 patsch. Ты ничуть не изменился. Niki hat Let's Play Jimmy _ ein Niki. Abonnement Tier 1 geschenkt. Dankeschön auch für den verschenkten Sub an Jamie 2. Genießt ein Raccoon Badge. So. Niki ist jetzt im Waschbärclub. Ja, jetzt seid ihr alle Waschbärs. Alle Raccoons. Gibt wieder ein Badge für Gifted Subs. Yes, schau mal den Titel, Kortus. Für Resident Evil, 1 Sub. Kriegst du Mr. Raccoon, bezahlt das Sub. Logischerweise, als ob Twitch was gratis gibt. Und verkaufen die Badges inzwischen. Wer hat noch nicht? Ed? Reado Diva Blü. Wer will, der hat noch nicht. Bald gibt es Badges Trading. Ich sag's ja. Bald gibt's ein Marketplace. Legendäres Tracking-Modul. Ah, stimmt ja. Wollen wir die erstmal killen und dann? Ja. Kann man so machen, ne? Habe ich zwar jetzt nichts gegen den Endfight. Лифт отключен. Требуется
Ключ отмены протокола. Внимание! Стерилизатор неисправен. Изоляция капсул недоступна. Память повреждена. Авторемонт отключен. Предупреждение от аэрозольного датчика. Изоляция капсул недоступна. Покончим уже с этим. Лифт прибудет в ближайшее время. Ich habe nicht mal eine Vollautomatikpistole. Уже прибыл. Okay. Ja. Dann haben wir Leon auch abgeschlossen. Я почти на месте, Шерри. Sherry. Sherry. Cortos, Dankeschön an Harditz. Cortos Prime hat Harditz-90 ein Abonnement der Stufe Tier 1 geschenkt. So viele Waschbären hier. Nice. Kommt zu den Waschbären. Komm. Gut. Не все. So, jetzt die Preisfrage. Kann ich saven? Nee, ne? Das heißt, ich kann zwischen den zwei Endings gar nicht hier neu laden. Außer der hat jetzt ein Autosave endlich mal. So, zeittechnisch müssten wir aber sehr mehr als safe sein, ne? 3:20, ja. Bleibt ja nur noch der Boss. Наконец-то я могу что-то сделать. Wie sieht das Spiel eigentlich hier ohne Apokalypsenfilter aus? Können wir gar nicht ausmachen, ne? Aber ich merke tatsächlich nichts von diesen Apokalypsenfilter, ehrlich gesagt. Irgendwie genauso aus. Леон! Леон, о нет. Probieren wir mal Elpis zerstören. Я ошибся. И меня мучает чувство вины. Я уничтожу Элпис. Обещай мне покончить с этим. Вот и все. Что ты сделала? Что должна была? Грейс, беги отсюда! Иди, я за тобой! Что ты делаешь? Ну же! Леон!
Das ist das Bad Ending, ne? Зато я спас тебя. Нет, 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 нет! Was eine krass, wie krass anders das ist, ne? Wie krass anders das ist. Das ist Knall und nee. Es ist Bad Ending, würde ich sagen. Das ist das Bad Ending. Aber crazy, wie anders das abläuft. Если бы я могла спасти тебя. Wow. Okay. Zählt das jetzt? Bling, da stecke ich weg. Okay, zählt wirklich als Ending. Man kann den Bossfight skippen. Die Minimalistin, schließen Sie die Hauptsache ab, ohne dass Grace ein Blutnahmegerät benutzt. Schmeckt. 2 Stück abgehakt. Warte, aber irgendwas fehlt doch, ne? Fehlt nicht irgendwas? Schließen Sie die Hauptstory innerhalb von 4 Stunden ab, indem Sie Elpis befreien, ja. Aber immerhin kann ich jetzt Heal-Items benutzen. Leon zur zentralen Raffinerie gehen. 22:16. Ja. Oder den Infight. Genau dieses Autosave hat uns gefehlt. So, warte mal. Wir machen mal wieder deutsche Synchro rein, da. Wir hatten genug Spaß mit allen. Andi Bra, dankeschön. Auch nochmal ein Waschbär. Regeneriert sich die Gesundheit automatisch auf leicht. Ja. Lexor. Auf leicht regeneriert sich die AP automatisch. Das macht das deutlich einfacher. Also minimal. Minimal. So ein Viertel kriegst du wieder, aber reicht aus, damit man ohne Heal. Ich bin fast da, Sherry. Wäre aber lustig gewesen, wenn man eine Bossfight skippen könnte, ne? Ich muss mich beeilen. Aber theoretisch können wir jetzt hier heilen, ne? Wir können Heal-Items nutzen. Wir haben das Achievement ja dafür bekommen. Das heißt, den Endfight ist ja jetzt scheißegal. Geht ja nur um Speedrun. Wahrscheinlich brauche ich es eh nicht, aber
Wozu ohne Heal jetzt irgendwie stressen und... Diesmal kann ich was bewirken. Hey, do, ho, do, ho, do, ho, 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 ho. Chat bimmelt wieder. Leon! Leon. Du sollst wissen, dass du meine Hoffnung bist. Sie ist meine Hoffnung. Eine blinde Hoffnung. Okay. Gut. Spencers Vision geht in mir weiter. Und ich werde dafür sorgen, dass sie in die Tat umgesetzt wird. Wie viele müssen für diese Vision sterben? Scheiters. Lässt du langsam. Opfer müssen erbracht werden. In der Gesamtheit. Das sehe ich anders. Ich habe geschworen, diese Leben zu schützen. Ich glaube, ich habe genug damit gemacht. Er muss doch erstmal seine Animation abspielen. Er muss erst seine Animation... Langsam an seine Grenzen. Ja, nochmal. Nicht mit mir. Schickt ihr seine Ideale sonst wohin. Was ein Wechsel. Paris ist irgendwie OP.
Was ein Aurafammer. Dieses Mal stehst du nicht wieder auf. Kaboom, Rico! Aber Dankeschön für 36 Monate. Das war das gute Ende. Beschleunigte Ermittlung. 3 Stunden 27 für unter 4 Stunden Speedrun. Schmeckt. So. Somit haben wir das Spiel heute zweimal durchgespielt. Ist das geil, Alter. Holy shit, Alter. Es fühlt sich so weird an, ich hab das Spiel. Okay. Jetzt fehlen nur noch Kleinigkeiten, ne? Alle Collectibles. Boah, durchspielen. Noch einmal! Chat, wir spielen doch mal durch. Ach, sag mir bitte, es gibt einen Knopf, um alle freizustellen. Sag mir bitte, es gibt einen Knopf, um alle freizustellen. So, was können wir uns jetzt kaufen? Wir können uns einen unendlichen Rocket Launcher kaufen, Leute. Wir haben jetzt unendlich endloses Farbband. Das heißt, wir können so oft speichern, wie wir wollen. Was auch immer das bringt, da kann ich doch auch genauso gut auf Standard spielen, oder? Taktischer Tracker, gemoddet. Da ist Feinschliff. Ihr Huren, ich muss alle Mr. Raccoon-Figuren finden. Ah. Kann auch innerhalb der Hauptstory erhalten werden, aber das aber nicht. Ne? Kaboom? Yes, Chat, Kaboom. Die 2 Skins können wir freischalten, aber warte, bevor wir das alles machen, brauchen wir auf jeden Fall unendliche Munition für den Rocket Launcher. Ne, wir werden immer noch genug haben, um die restlichen Sachen zu kaufen, ne? Richtig, okay. So. Wir können uns immer noch die 2 Skins kaufen. Schließen Sie Briefe aus 1998 ab, indem Sie die bestimmte Akte finden. Da ist der Feinschliff und weitere Modi. Oh, geiert. Ja, das ist jetzt tote Nummer. Weil ich hole die Raccoons jetzt erst ab. Aber der taktische Tracker nehmen wir. So, alle Modelle kaufen. Grace im Hosenanzug. Grace als Teenager. Den gibt es aber nicht als Skin. Grace mit T-Shirt. Leon Jacke. Leon ohne Jacke. Leon mit Auto. Natürlich gibt es Leon mit Auto. Geht nicht für alles unendlich Munition. Doch, es gibt auch 2 andere. Das Ding ist halt, ich muss mir auch alle Modelle kaufen. Aber gut, wir werden jetzt nochmal das Spiel ja noch ein paar andere Sachen freischalten. Dann werden wir noch Mist genug. Also wir können hier auch unendliche Munition für alle Waffen freischalten. Für 50.000 und dann haben wir auch kein Geld mehr. Dann sind wir pleite. Oh, die Redemption. Die Redemption für 3.500 holen wir uns auch. Schmeckt. Und Grace kriegt... Nee, nicht... Grace... Oh, schade, nicht genug. Eine neue Maschinenpistole für Grace wäre auch geil gewesen. Brrrt, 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 brrrt. Brauche ich aber 3.000 Punkte. Ist schon fertig mit dem ersten Speedrun. Ja, erster Speedrun ist durch. Sorry. So sieht das aus, Chat. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been Ich investigating. finde sowas immer voll cool. They asked for Miss Ashcroft and then Black they hung Ossi, up on Dankeschön für 34. Monat. What the? They asked for Miss Ashcroft and then they hung up on me. Rude. What the?
Grace, we need to go. Go where? Mom, what's going on? Hurry. Wait, who's coming? What's wrong? We need to keep our voices down. This is ridiculous. Come on. What do I do? Cool. Hallo Jeremy. Ey, den Grace-Bericht muss ich mir wirklich mal durchlesen. Na, Chat, habt ihr Bock, euch den Grace-Bericht 60 Seiten Lore durchzulesen? Geht doch schnell, oder? 60 Seiten, ja. Aber da stehen eine Menge Infos drin. Lass mal stecken. Abfahrt, habe ich gehört. 1998 wurde Raccoon City durch einen Ausbruch verursacht, durch ein Virus, das aus einem Labor der Pharmariesen Umbrella entweichen konnte, verwüstet. Die Regierung der Vereinigten Staaten bombardierte das Gebiet daraufhin mit einer Rakete, um die Infizierten zu vernichten, und es errichtete eine Blockade um die gesamte Stadt. Nach einem Gerichtsverfahren meldete die Umbrella Corporation 2004 Konkurs an. Ein vollständiger Bericht der Ereignisse wurde nicht veröffentlicht. Also 6 Jahre später erst. Im Oktober 2026 wurde jedoch bekannt, dass die Stadt als Umschlagplatz bei der Herstellung und dem Handel mit Biowaffen diente. Dieser Bericht widerlegte die bisherige Erklärung zu den Geschehnissen in Raccoon City und dokumentierte die neu aufgedeckten Fakten zum Vorfall. Kann es sein, dass die Resident Evil 9 vorgeschoben haben wegen GTA? Also das gesamte Spiel spielt im Oktober 26, also Halloween-Monat sozusagen. Aber Resident Evil ist bisher immer im März rausgekommen, ne? Hallo Max! Diese Berichte widerlegen die bisherige Erklärung zu den Geschehnissen in Raccoon City, dokumentierte die neuen aufgedeckten Fakten zum Vorfall. 1968. Um die tatsächlichen Fakten zu verstehen, müssen wir zu den Ursprüngen zurückkehren. Im Jahre 1968 gründete Oswald E. Spencer, Marcus James und Edward Ashford die Umbrella Corporation. Die Schrecken des Zweiten Weltkriegs und des darauffolgenden Kalten Kriegs erfüllten Spencer mit einer tiefen Verzweiflung darüber, dass die Welt immer wieder dieselben Fehler wiederholt, und er fühlte sich berufen, die Menschheit zu verändern. Laut den gerichtlichen Unterlagen zum Vorfall von Raccoon City war sein letztendliches Ziel die virale Evolution der Menschheit. Bei seiner intensiven Virusforschung griff er zu sowohl menschenunwürdigen als auch illegalen Methoden. Eine Tatsache, die auch heute als unumstößlich beachtet wird. 1970. Seit der Gründung Umbrellas kam es innerhalb des Unternehmens zu plötzlichen Wechsel und internen Disputen, wobei der Konflikt zwischen Spencer und Marcus besonders ausgeprägt war. Laut den gerichtlichen Unterlagen führte vor allem dieser Konflikt zu den späteren ungewöhnlichen Entwicklungen. 1978 entwickelte James Marcus das T-Virus, das später die Ursache des erwähnten Ausbruchs werden sollte. 1980. Dieser Zeitraum ist von entscheidender Bedeutung zum Verständnis des Vorfalls und seinen Ursachen. Spencer Einfluss und Errichtung des ARK. Mit Hilfe interner Politik gelang es Spencer, den Einfluss von Marcus deutlich zu schmälern und die T-Virus-Forschung unter seine alleinige Kontrolle zu bringen. Unter seiner Leitung begann damit die aktive Forschung und Entwicklung von Biowaffen. Die unterirdische Anlage, als ARK bekannt, die im Zuge der jüngsten Ereignisse entdeckt wurden, diente ursprünglich als zentrale Verwaltung der gesamten Forschung Umbrellas. Also ist ARK wirklich 1970, 80 gebaut worden, ne? Das ist uralt, das Ding. Es sah aber neuer und moderner aus als alle anderen Labore, die wir bisher hatten. Aufgefundene Dokumente beschreiben Spencers Pläne für das ARK. Auszug von dem beschlagnahmten Dokument Prüfung langfristiger Strategie 1980. Integrierter Forschungsplan mit Fokus auf das ARK, konzentrierte Investitionen in Wesker-Plan und das Zielvirus. Ausbau des ARK als umfassendes Kommandozentrum. Entwicklung von ELPIS, Gedächtnisübertragung und forcierte Evolution. Dies ist die erste belegte Erwähnung eines wichtigen Schlüsselworts, ELPIS. Die Rolle von The Connections. Ebenfalls wurden die folgenden Dokumente entdeckt, die Marcus' Beteiligung belegen. Auszug aus beschlagnahmtem Dokument Spendenquittung 1986. Empfänger James Marcus, Absender F Foundation, 30 Millionen. Dieses Dokument bestätigt einen verdächtigen Fluss von Finanzmitteln an Marcus, und frühere Untersuchungen des FBI ergaben, dass die Quellen dieser Mittel die F Foundation nur eine Tarnorganisation von The Connections war. Die F Foundation existiert heute nicht mehr. Bei The Connections handelt es sich um eine kriminelle Vereinigung, vor der zahlreichen Regierungsstellen seit Jahren warnen. Sie ist die Organisation, die im Mittelpunkt dieses Falls stehen. Aus den aufgefundenen Unterlagen geht hervor, dass The Connections offenbar eine Insolvierung in die zentrale Tätigkeit Umbrellas anstrebte. Ein Schriftstück von Brandon Bailey, Marcus Schützling, stützt diese Interpretation. Auszug vom beschlagnahmten Dokument Telegram-Protokoll 1988. Absender Brandon Bailey an Foundation. Die Vorbereitungen sind abgeschlossen. Ich denke, es wird Zeit, dass Sie mich direkt kontaktieren. Ich erwarte Ihre Antwort. Seite 20 ist das Bild vom Schiff. Ah. Ist das, wie hieß die Kleine nochmal? Eva?
Nee, nicht Eva. Evelyn? Ist das Evelyn? So, dieses Dokument weist darauf hin, dass die Korrespondenz mit The Connections nach Markus von Bailey übernommen wurde. Es herrschte lange die Annahme, Bailey habe die The Connections gegründet. Wir gehen heute jedoch davon aus, dass die Organisation bereits vor den 1980er tief in der kriminellen Unterwelt verwurzelt und Bailey höchstens ein kleines Rädchen im Getriebe war. Das Gesamtbild von The Connections lässt sich nur schwer zeichnen. Spencers Säuberungsaktion. Um die uneingeschränkte Kontrolle über Umbrella zu erhalten, eliminierte Spencer systematisch jede interne Opposition und einflussreiche Rivalen. Eine Liste dieser Personen, offenbar von einem engen vertrauten Spencer erstellt, wurde erst kürzlich entdeckt. Auszug aus beschlagnahmtem Dokument, Neubewertung. Gemäß dem Protokoll des CEOs zur Neubewertung sind Maßnahmen gegen diese Person zu ergreifen. Cheryl Moore, Michael Kramer, James Marcus. Weitere Namen ausgelassen. 1990. Dank enger Verbindung zur Regierung wuchs und expandierte Umbrella in diesem Jahr weiter. Das Unternehmen wurde so groß, dass Spencer nach und nach die Kontrolle verlor. Aufgrund nachlässiger Managements kam es in den Einrichtungen von Umbrella häufig zu Unfällen. Darüber hinaus gelang es Konkurrenzunternehmen und The Connections, einige Informanten einzuschleusen und so vertrauliche Informationen zu erhalten. Trotz dieser Umstände war Spencer in der Lage, die Forschung, die er im ARC betrieben, geheim zu halten und abzuschließen. Das Resultat dieser Forschung, Elpis. Während die meisten Unterlagen zu Elpis die Zerstörung des ARCs nicht überlebt haben, konnten einige wichtige Dokumente gesichert werden. Auszug aus beschlagnahmtem Dokument, Nachricht von Spencer, 1900, Daten beschädigt. Also irgendwo im 90er-Bereich, ne? Treecell, HCF, die Familie und Umbrella. Elpis wird alles zu Ende bringen, Rest der Daten beschädigt. Das Einzige, was über Elpis durchsickern konnte, ist, dass das Potenzial besagt, das weltweite militärische Gleichgewicht umzustoßen. Elpis selbst war mit einem Passwort gesichert, was nur Spencer bekannt war. Was ist Elpis? Elpis ist ein starkes antivirales Medikament. Dies war denjenigen, die hinter ihm her waren, jedoch nicht bekannt. The Connections und andere auf dem Schwarzmarkt aktive Gruppierungen hielten es für eine Biowaffe, die zur Gedankenkontrolle fähig ist. Dieses Irrtum geht vermutlich auf den erbitterten Wettkampf um die Entwicklung von Biowaffen zurück. Es war allgemein bekannt, dass Spencer an Virustechnologien arbeitete, deren Ziel die Evolution und Kontrolle der Menschheit war. Fertigstellung von Elpis. Die beschlagnahmten Unterlagen und das veränderte Verhalten Spencers legen nahe, dass Elpis mitten der 90er Jahre fertiggestellt wurde. Wie aus den Unterlagen zu erkennen ist, nehmen die öffentlichen Stellungnahmen Spencer ab diesem Zeitraum deutlich ab. Ein ähnlicher Rückgang der Aktivitäten wurde auch im Waisenhaus von Raccoon City beobachtet. Es steht der Verdacht im Raum, dass die Kinder des Waisenhauses über längere Zeit für die Experimente von Umbrella missbraucht wurden. Spencer war häufig im Waisenhaus zu Besuch, den Unterlagen nach jedoch nur bis in die 90ern. Zuständig für das Waisenhaus in den zweiten Hälften der 90er William Birkin, der sich letztlich gegen Spencer wandte, und schließlich zur Freisetzung des T-Virus führte. Der Vorfall von Raccoon City. Aus den Forschungseinrichtungen von Umbrella, hey, da ist die Polizeistation in Ganz. In Raccoon City entwichen T-Virus verursachte einen beispielslosen Ausbruch. Die Regierung reagierte, indem sie die Stadt mit einer Raketen bombardierte, angeblich um die Ausbreitung zu verhindern. Dies jedoch war eine gezielte Falschinformation. Der tatsächliche Plan war es, die geheime Absprachen zwischen der Regierung und Umbrella zu vertuschen und Spencer die Schuld für die illegalen Aktivitäten zu geben. Gefundene Unterlagen zufolge setzte The Connection sich bei der Regierung für den Raketenangriff ein. Auszug aus beschlagnahmtem Dokument, Zugriffsprotokoll, erste Versammlung. Das ARC ist gesichert. Beginnen Sie mit dem Beschuss. Alle Schuld wird auf Spencer fallen. Damit wird Umbrella aufgelöst und wir werden alle Vermögenswerte beschlagnahmen. Es ging The Connections darum, Umbrella zu plündern und das zu erhalten, von dem die Organisation vermutete, dass es ihre militärische Vormacht gewähren würde, Elpis. Dank Bailey wusste The Connections über die internen Prozeduren von Umbrella vor dem Vorfall in Raccoon City Bescheid. So konnte man das ARC zügig sichern, bevor die Regierung mit einem Raketenangriff beauftragt wurde. Nach dem Vorfall von Raccoon City. Der Umbrella-Prozess. Bekanntermaßen kam es nach den Ereignissen von Raccoon City zu einem Prozess. Zeugenaussagen von Überlebenden sowie von Global Pharmaceutical Consortium, vorgelegte Beweise belegen den Umfang der gewissenlosen Aktivität von Umbrella. Die Beweise gegen Spencer wurden von einem untergebenen Albert Wesker präsentiert. Inzwischen ist bekannt, dass Wesker mit Treecell in Verbindung stand, das wiederum enge Verbindung zu The Connections hatte. Daher liegt es nahe, dass sowohl die Regierung als auch The Connections während des Prozesses Druck auf ihn ausübte. Also weiß Grace, wer Wesker ist. Infolge des Prozesses sah sich Umbrella 2004 zum Konkurs gezwungen. Wie von The Connections und der Regierung beabsichtigt, gab man Oswald E. Spencer die Schuld und er verschwand aus der Öffentlichkeit. Übernahme des ARC. Und dann hat Wesker Spencer gekillt, ne? The Connections und die Regierung beschlagnahmten im Zuge des Vorfalls von Raccoon City das ARC. Von da an diente die Einrichtung als Zentrum für die Erforschung und Entwicklung sowie den Vertrieb von Biowaffen. Es wurden auch Dokumente beschlagnahmt, bei denen es sich vermutlich um Transaktionslisten handelt. In diesen Listen finden sich Konkurrenten von Umbrella sowie Organisationen, denen bereits früher illegale Aktivitäten zur Last gelegt wurden.
Leider gingen mit der Zerstörung des Ark die meisten Beweise verloren. Die Suche danach dauerte an, doch ein Erfolg ist unwahrscheinlich. Ausbreitung des Bioterrorismus. Nach dem Vorfall von Raccoon City gelangten waffentaugliche Viren-Umbrellas im Umlauf. In der Folge häuften sich weltweit Fälle von Bioterrorismus, bei denen die Technologie zum Einsatz kam. 2013 wurde der damalige Präsident Adam Benford mit einer bioterroristischen Attentat ermordet. Geheimdienstberichten zufolge hat er vorgehabt, die Wahrheit über den Vorfall von Raccoon City aufzudenken. Es ist möglich, dass die in diesem Bericht enthüllten Faktor Benford... Bushrico, weißt du, in welchem Teil Benford vorkam? 2013? Ist das Teil 4? Nee. Teil 4 war Ashley. Spencers letzte Jahre. Über Spencers Jahre nach der Auflösung Umbrella ist nur wenig bekannt, wobei nun eine neue Informationsquelle entdeckt wurde. Eine von Alyssa Ashcraft geführtes Interview. Trotz seiner Verantwortung für zahllose Gräueltaten zeigte Spencer in diesem Interview gewisse Anzeichen von Reue. Sein Requiem, ne? Fast alles, ob er nach der Wiedergutmachung suchte. Elpis ist ein wirksames Instrument, um Viruswaffen unschädlich zu machen, konnte aber auch anderweitig ein Wundermittel für friedliche Zwecke sein. Möglicherweise waren Spencers wahre Motive hinter Elpis die Suche nach Frieden und Erlösung. In seinen späten Jahren war er weiterhin von der Idee einer Evolution der Menschheit besessen. Doch Zeugenaussagen beschreiben, dass ihn nur als einen senilen alten Mann. Spencer starb 2006 auf seinen abgelegenen Anwesen. Seine wahren Absichten hinter der Entwicklung von Elpis konnten nicht geklärt werden. Fazit. Wie aus den Unterlagen klar hervorgeht, war die Auflösung der Umbrella Corporation ein Plan, der von The Connections und der US-Regierung gemeinsam ausgeführt wurde. Darüber hinaus waren beide in die illegale Entwicklung von und den Handel mit Biowaffen in Raccoon City verwickelt. Inwieweit frühere und jetzige Regierungen daran beteiligt waren, muss noch untersucht werden. Was The Connections betrifft, bleibt das meiste im Dunkeln. Viele Unterlagen über die Beteiligung der Organisation gingen bei der Zerstörung des Ark verloren. Unzählige Menschen haben ihr Leben verloren. Als Beamte der Regierung sind wir verpflichtet, die Wahrheit aufzudecken, selbst wenn sie nur dazu dient, damit es die Opfer dieser abscheulichen Taten einen Abschluss finden könnten. Grace Ashcraft, Kriminalanalytikerin des FBI. Resi 6 kam der Adam-Typ vor. Ah, ja gut. Der nicht existente Teil. Okay. Also The Connection scheint wieder ein größerer Überbegriff jetzt für eine böse Organisation zu sein, ne? Umbrella ist jetzt wirklich... Ich glaube, das war wirklich jetzt das Ende von Umbrella, oder? Ich glaube, das war jetzt wirklich das Ende von Umbrella. Ich denke mal, The Connections ist jetzt so von Capcom die neue Organisation, die sie etabliert haben, quasi als das große Böse, was das Ganze macht. Sie haben ja anscheinend Wesker geklont oder sowas, oder was auch immer Xeno war. Was auch immer Xeno war, scheint ja zu The Connections zu gehören. Und ich denke mal, dass in den nächsten Teilen The Connections relevanter wird und größere Ausmaßen annimmt, quasi als Nachfolger von Umbrella, ne? Weil Ark war jetzt quasi das letzte Labor von Umbrella, was wieder gefunden wurde. Das Ding ist ja 1980 entstanden oder sowas. Das Ding ist ja 1980 entstanden. Hallo Kiro. So, und ich bin mir ziemlich sicher, Chat hat kein einziges Wort verstanden, gerade mit The Connection. Xeno ist der zweite Hauptgegner im Resident Evil. Ja, das ist richtig, Vipex. Genau, das ist ja das, was ich gerade gesagt habe, der stark an Albert Wesker erinnert. Wir wissen halt nicht, ob er das wirklich ist oder nur eine Kopie oder einfach nur ein neuer Gegner ist, sage ich mal, der an Albert Wesker einfach anlehnen soll. Wissen wir nicht. Kommt vielleicht noch. Ja, sehr geil, Leute. Jetzt fehlt nur noch ein Durchlauf auf Albtraum.
Habt ihr die ganzen 60 Seiten gemerkt? Ja, wenn das jetzt eine Fortnite-Lore wäre, wäre da, oh mein Gott, kann es sein, dass das die 7 sind? Oh mein Gott, was wenn die I.O. wieder da ist? Das wäre voll Peak Story. Guck mal, wir haben einen Laserstrahl bekommen. Oh mein Gott, Fortnite kocht mit der Story. Und da geht die Begeisterung durch die Decke, ne? Ja, ihr lacht. Genau solche Kommentare hört man dann irgendwie im Chat oder auf YouTube. Ja, den nächsten Run mache ich morgen. Das macht keinen Sinn, den jetzt noch reinzuprügeln. Das macht keinen Sinn. Ich meine, klar, wir können jetzt ein Stündchen anfangen oder sowas, aber ich glaube, das ist ein ganz guter Cut. Ne, das ist ein ganz guter Cut. Also Grace mit der Jacke ist sowieso bester Skin in meinen Augen. Aber Dimitrescu war lustig. Noah war auch lustig. Ja, die Waffens... Warum sind die Waffenskins so maximal langweilig? Mann. Capcom, Alter. Macht mal was. Warum sind die so maximal langweilig, die Waffenskins? Die hätten da so coole Waffenskins machen können, ne? Und dafür zahlst du Deluxe Edition. Bodenlos. Da startet ihr dann mit Marathon und Resin. Ne, Marathon ist erst um 20 Uhr. Aber... Ich kann noch 1, 2 Sachen, glaube ich, erledigen. Ich glaube, ich kann 1, 2 Sachen noch erledigen. Und zwar... den 3. Container öffnen. Ja, mir fehlen halt noch ein paar Dokumente, ne? Für Connections kam in Resi 7 vor. Kam die da schon vor? Warte, hab ich null in Erinnerung. Habe ich null in Erinnerung, dass die da vorkamen. Und warum kann man keine Stufe 3 von der Weste kaufen? Hm? Da ist noch ein 3. Balken für die Stufe Weste, aber es gibt keine Stufe 3. Außer ich brauche vielleicht auch Feinschliff. So, wir müssen irgendwie zu Container 3. Ah, und da ist noch ein Raccoon, okay. Da ist auch noch ein Raccoon. Okay. So, oben auf der Brücke, ja. Für alle Waffen fast 80.000 Wipers. Evelyn war ja von der Connections. Ja, das eine Bild, was da gezeigt wurde, war ja von dem Schiff. Und wenigstens die Raccoons können wir noch einsammeln, ne? Dokumente wird schwierig. Da müssen wir halt gucken. Das sind 2 Stück. Wahrscheinlich in der Stadt. Bei Ark habe ich noch 2 Dokumente geskippt. Im Hotel habe ich noch 1. Rhodes Hill habe ich, glaube ich, relativ. Oh, Rhodes Hill war ich gründlich. Geil. Ja, Raccoon City ist aber auch echt unübersichtlich. Mach dir erstmal keinen Kopf über unendliche Munition bei Apex. Das kommt eh erst alles sehr viel spät. Muss eh alles durchzocken erstmal. Leon noch mit brunetten Haaren, mehr oder weniger, ne? Wie kommen wir da jetzt wieder zurück? Wo der Container ist. Muss irgendwie machbar sein. Hast du schon die Files? Nee, die habe ich auch noch nicht alle. Ich habe 2 gefunden, aber 3 fehlen mir auch noch. Das kriegst du nicht hin, Wipex. Du musst das Spiel mindestens 2-mal durchspielen. Sonst hast du nicht genug Geld für die.
Kriege ich die alle in einer Reihe? Komplett overpowered. Ja, ich krieg die alle unter einer Reihe. Was ein gutes... Macht das, Lama King. Ich wollte auch die 1, 2 Collectibles sehen. So kommen wir wieder. So kommen wir wieder back. Die Files sind die Briefe an die Mutter vom Kind. Ja, genau, genau. Wie gesagt, 2 davon habe ich gefunden. Und beim zweiten Brief stand, dass sie Richtung Polizeistation fährt. Aber in der Polizeistation habe ich die nicht mehr gefunden. Das war quasi die Spur. Und die ist verloren gegangen. So, hier ist ein Raccoon. Okay. Dankeschön für das Zuhören. Dankeschön, dass du so lange dabei warst. Ich hatte Spaß. Ich hoffe, du hattest Spaß. Ansonsten sehen wir uns morgen wieder mit noch mehr Spaß. Das ist schön. Kann es sein, dass das Auto eben jetzt auch auf Standard aktiv? Willkommen zurück, Stinkekartoffel. Ist ja vorher schon da. Komm nochmal. Okay, da habe ich keinen Raccoon verpasst. Das ist gut. Das ist gut. Das heißt, hier in Raccoon City habe ich gar nicht so viel geskippt, ne? 2 Raccoons. 3 inzwischen schon, insgesamt. Jetzt können wir auch den 3. Container öffnen. So. Container Nummer 3. Warum ist jetzt auf einmal Auto-Aim aktiv? Hallo? Ach, weil ich auf klassisch gespielt habe? Nee. Das ist doch der klassische Spielstand. Ja, Gott. Lass mich aufmachen, ey. Ja. Mist. Auf einmal habe ich Auto eben auf klassisch. Ist doch der klassische Schwierigkeitsgrad gewesen, ne? Guck mal. Und jetzt habe ich auf einmal Auto eben. Das ganze Spiel habe ich gespielt, nicht mal einmal, nicht ein bisschen. Jetzt steht hier voll. Ich habe das ganze Spiel ohne Auto eben gespielt. Wie krass bin ich, shit? Wie krass bin ich? Hä? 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 In dem Modi Standard ist die Zielhilfe standardmäßig deaktiviert. Sie können diese Einstellung jederzeit nach Beginn des Spiels ändern. Wäre ich das gewusst. Ah ja, okay, aber man muss aber auch sagen, Auto-Aim hat das Spiel super easy gemacht. Das Spiel hat auch mit Auto-Aim war das todesentspannt. Okay, das war der Container. Und jetzt noch ein Raccoon, der in dem Gebäude ist.
glaube, ein einziger fehlt mir noch, ne? Ich glaube, ein einziger Raccoon fehlt mir noch. Der ist bestimmt in RPD, oder? Ja, das ist das falsche RPD. Ah ja, das ist der Kampf vor dem... Komme ich noch zurück zum APD? Sollte doch, ne? Terry, ja. Wobei ich sagen muss, dieses Monte Manies ist, glaube ich, noch ein Ticken... Hat ein bisschen mehr Substanz, mal sage ich mal. Ist einfach so irgendwie... Hat einen dummen Klang und so weiter. Beim Tyrannistenfall checke. Aber hier ist kein Raccoon. Ah. Hier ist kein Raccoon. Tja. Aber der Raccoon-Plan ist... Im Arc ist er nicht, ne? Also der wird mich hier nicht angezeigt, glaube ich. Hallo Lukas. Nee. Okay. Ein scheiß Raccoon müssen wir selber finden. Ist kein Plan für. So, nochmal 1000 Punkte. Und zerstören sie alle. Ja, eine einzige Raccoon-Figur. Krass. Und 5 Dokumente. Schön, Shit. Mann. Ich hatte Spaß. Hey, der Render ist fertig. Und der Render ist fertig. So, aber... Ach, ich habe immer noch nicht genug Geld, um die Nadel zu kaufen. Scheiße, wir gehen schon wieder auf 11 Stunden. Schneller fertig, als ich gedacht habe. Aber passt. Alles nach Plan, Leute. Genau so wollte ich es abschließen. Nix gehen. Lass Quatschi machen. Lass Quatschi machen. Lass mal Chatting machen. Spotify hat natürlich ein Update. Speicher mal auf deine Chatmaschine. Redemption will es einmal mitgesehen haben, ne? Redemption will es einmal gesehen haben, weil er das nicht erlebt hat. Wie halbherzig. Gar nicht wahr. Papa. Tja, Chat. Macht's euch bequem. Auch wenn gefühlt alle heute bei Resident Evil 9 geliefert sind. Ist krass, ne? Wir hatten weniger Zuschauer, als wenn wir Resident Evil 2 gespielt hätten. Weniger Zuschauer als bei Resident Evil 2. Nachdem wir durchgespielt haben, sind verdammt sau viele geliefert. Ich denke mal, dass von meinen Stammzuschauern sowieso super weniger dabei waren. Sagen wir mal, wir hatten ungefähr 180 Stammzuschauer und die restlichen 120 waren neue Zuschauer, die halt Resident Evil sehen wollten und die Geschichte sehen wollten, ne? Die wollten halt sehen, wie wir das durchspielen und so weiter. Und deswegen, die Stammzuschauer, die sich nicht spoilern lassen wollten, haben nicht reingeschaltet und haben weggeguckt. Wäre jetzt mein Guess.
vorhin beim Beta-Test von Hunter mitgemacht. Ah, nice. Ich will die Tage jetzt bei... Hier, Marathon-Game machen, ne? Ich muss Resident Evil auch mal spielen von Zuschauern, ob ich so Bock auf das Spiel bekomme. Sehr gut. Ich glaube, die sind immer noch im Sale. Du kriegst, glaube ich, alle 8 Resident Evil Games für 40 Euro. Ihr müsst euch vorstellen, Leute. Ihr kriegt 8 Games, Generationsgames. Spiele, die die Generation geprägt haben. Über die Jahrzehnte. Kriegt ihr für 40 Euro, was billiger ist als das Solo-Leveling-Bundle in Fortnite. Überlegt's euch. Überlegt's euch. Ist nicht gerade Server Slam? Ja, ja, genau, Skilly. Ich will den Server Slam ja mitmachen, ist ja free. Junge, der PC ist am Laggen. Nur weil ich gerendert habe beim Stream. Aber nee, Resident Evil hat übelst gebockt. Ich würde sagen, jetzt im Februar das beste Game. Das beste Game, was bisher rausgekommen ist. Dieses Jahr. Und wenn ich mir einfach vorstelle, dass es dieses Jahr einfach noch viele weitere Games geben wird, die noch krasser sind. Oh boy. Oh boy. Guter Abschluss für den Februar, definitiv. Aber endlich mal wieder ein Jahr mit guten Games. Was für endlich, Sintix. Wir könnten ruhig mal ein Jahr vertragen, wo schon nur Scheiß-Games rauskommen. Das wäre geil. Das fehlt noch. Das fehlt auf jeden Fall noch. Dann habe ich endlich Zeit. Dann habe ich endlich Zeit, mal Sachen nachzuholen. Dann könnte ich endlich mal ein paar Sachen durchspielen. Sowas wie Dispatch. Sowas wie Dispatch. Indiana Jones. Viel anderes. Wenn mir der Wishlist wird immer länger, ich fühle ich. Nur Scheiß gibt es nicht unbedingt, aber ein Jahr, wo man nicht Bock auf alles hat, wäre gut. Also ein Jahr, wo nur vielleicht so 2, 3 gute Games alle paar Monate rauskommen, wäre vollkommen okay. Aber leider wird's, was heißt leider? Es ist ein Luxusproblem. Nächstes Jahr wird ja genauso gut. Dragon's Dogma Platin wann? Schon vor 1,5 Jahren Redemption? Schon längst erledigt. Aber schön, dass du das fragst. Dark Souls 3, dann Dark Souls 3 haben wir auch schon. Muss ich was fragen, hab wahrscheinlich was verkackt. Eigentlich kannst du gar nicht verkacken, Slasher. Aber frag ruhig. Du kannst gar nicht so viel verkacken, musst eh noch mehrmals zocken. Witcher 4 nächstes Jahr, ja. Judas vielleicht. John Wick vielleicht. Vielleicht God of War Remake. Wie war das zweite Ende vorhin vom Game? War sehr interessant, Gustav. Sehr interessantes zweites Ending.
Aber ich glaube trotzdem, dass 27 ein Ticken ruhiger wird als 26. Aber ist noch früh, das zu behaupten, weil ist ja noch viel bis dahin. In der Speisekammer der Schrank. Ist da der Code für den Tresor für die Bar? Konnte nicht öffnen, da ich mit Grayson Koch nicht voll gekillt habe. In der Speisekammer der Schrank. Nee, die Codes für die... Obwohl... Ist da der Code für die Safes? Nee, Slasher, ich glaube, die Codes für die Safes findest du woanders. Das Ding ist, du kannst auch mit Leon eigentlich Dokumente finden. Mal die ganzen Game-Shows abwarten. Also eigentlich hast du nicht viel verpasst, Slasher, in dem Schrank. Da ist, glaube ich, nur ein bisschen Ressourcen und Loot. Aber das kannst du eh noch im New Game Plus machen, also beziehungsweise im nächsten Run. Kann sich noch ändern, natürlich. Wir haben noch die Summer Game Festival, wir haben noch die Gamescom Opening Night, wir haben noch mehrere PlayStation Showcase, oder beziehungsweise State of Plays. Wir haben mehrere Nintendo Directs, wir haben noch Xbox Shows, wir haben noch die Video Game Awards dieses Jahr, was es noch zig Games vorstellen wird und revealen wird, ne? Wo ich mit Leon lief, war der Koch weg. Ja, ja, das ist normal. Ich habe die Notiz übersehen. Ich weiß auch gar nicht mehr, wo die war. Ich glaube, eine Notiz ist oben beim Büro, wo Gideon war. Ich glaube, da war eine Notiz. Die zweite weiß ich aber auch nicht mehr. Ich freue mich so auf Wolverine. Ja, 15. September wird geilo. Wolverine wird auf jeden Fall nochmal alle Saves. Ja, ich denke mal, Slasher will die Notiz haben. Slasher will das auf natürliche Art und Weise finden und nicht nur einfach den Code eintippen. Ich habe ein anderes Problem. Wie finden wir jetzt den Raccoon, der uns fehlt? Tja. Jedem weiß ich, das war der Tresor drunter. Na toll. Genau den habe ich mir gemerkt. Warum auch immer. Genau den habe ich mir gemerkt. Aber den zweiten Zettel weiß ich nicht mehr. Oder Slasher, du suchst einfach mal, wo du die Dokumente findest. Kannst dir mal einen Guide angucken, wo du die Dokumente findest, damit du nicht den Safe, Flayings, dankeschön für deinen Raid mit 4 Zuschauern. Hallo Heiko. Da bringt er mir den wieder. Hier ist den Höhlenbewohner. Aua, ja. Random Videos, die abspielen, ohne dass man fragt. Ah, jetzt zocken endlich so einige Creator. Jetzt zocken so einige Creator endlich mal Resident Evil. Bin jetzt an dem Punkt, wo ich mit Grace die Villa durch den Garten komme. Ah ja, dann hast du schon die Tür aufgemacht. Bist schon ein gutes Stück weiter, würde ich sagen. Ich kann jetzt auch noch, um die Lautstärke festzulegen. Nö, da ja jeder Player eine andere, beziehungsweise unterschiedliche Webseiten andere Player benutzen. Ist ja nicht immer nur YouTube. Manchmal ist irgendwas embedded, manchmal ist ein hauseigener Player. Oh, dort.
Make a little higher. Was eigentlich die nächste neue Season in Fortnite? Ja. Musst du YouTube-Videos gucken, Nightlight. Musst du YouTube-Videos gucken. Da ist der Fortnite-Kanal. Hier ist Gaming. Alles, was ich weiß, findest du in den YouTube-Videos. Kannst du nachholen. Ah ja. Aber lief doch gut nach Plan, muss ich sagen. Lief sehr gut nach Plan, Leute. Ne. Resident Evil 9 war ein absoluter Gaumenschmaus. Haben wir jetzt so gut wie durch, noch einen Run. Selbst mit Bestrafung sollten wir das morgen relativ flott schaffen, würde ich sagen. Ne? Selbst mit Bestrafung sollten wir das relativ flott schaffen, wenn wir jetzt 3,5 Stunden gebraucht haben, ohne unendliche Munition. Jetzt haben wir unendlichen Rocket Launcher. Abfahrt. Abfahrt. Wir müssen nur ein paar Belohnungen anpassen. Musste den Profi-Run machen. Genau, ich muss nur noch die höchste Schwierigkeitsstufe machen. Aber dann kann man mit Bonuswaffen machen, Slasher, deswegen easy peasy. Anders als die alten Resi-Teile. Resi 1 und so weiter. Kannst du endlich mit Bonuswaffen durchballern. Und das finde ich eigentlich auch das Geilste. Nachdem du das Spiel so ein paar Mal durchgezockt hast, dass wirklich nur noch quasi einfach alles raushauen. Einfach alles wegballern. Da freue ich mich drauf. Es war nicht bei Resi 1 so scheiße. Du schaltest die ganzen Bonuswaffen frei, aber kannst die eh nicht nutzen, weil du keine Achievements freischaltest. So, ein paar Collectibles müssen wir im Auge behalten, aber ansonsten... Darum hoffe ich, dass man die direkt freikaufen kann. Ah, Bushi, spiel mal natürliche Art und Weise. Weißt du warum, Bushi? Der gesamte Horrorfaktor mit Grace entsteht einfach dadurch, dass du wenig Munition hast. Ne, die erste Stunde mit Grace ist ja absolut Hölle, weil du ganze Zeit ein leeres Magazin hast und das ist so ein geiles Feeling. Also wirklich, das ist so ein geiles Feeling. Mach dir das nicht kaputt, indem du irgendwie direkt unendliche Muni hast. Das macht so viel kaputt. Das war richtig geil. Das war crazy, ne? Ich glaube, ich habe schon lange kein Resident Evil gespielt, Slasher, wo wir so einen Munitionmangel hatten. Ich glaube nicht mal Resident Evil 1 hatte so viel Munitionsmangel. Ich finde, die haben das Balance einfach genailt. Die haben das Balancing einfach genailt. Die ersten paar Stunden fühlen sich absolut Resident Evil-like an, ne? Mit knappen Ressourcen. Keine Farbbänder, nix. Und danach, im Laufe des Spiels, lockert sich das Ganze und du hast immer mehr und mehr Munition und danach kannst du viel mehr machen. Heal, Magazinmangel, ja. Mein Koffer war nie super voll. Mein Koffer war wirklich nie super voll. Ich habe immer Heal und so weiter alles verbraucht. Also ich finde das Balancing in Resident Evil 9 mit Abstand das Beste. In jedem Resident Evil Teil bist du irgendwie in Überschuss, was Munition angeht oder sonst was. Schon nach sehr schneller Zeit. Hast du da auch die anderen Teile wie Revelations gespielt? Nee, die haben wir nicht. Die sind zu grindy. Revelations ist zu grindy und Code Veronica warte ich auf das Remake. War der Koffer halb voll oder leer? Ich glaube, da war gefühlt nichts drin. Im Koffer war so gut wie nichts drin. Wenn Stanley Taschen voll bekommt, läuft was falsch. Nee, dann ist es genau richtig. Weil dann, wenn man nicht genug weglagern kann oder nicht in Überschuss hat, dann ist das Balancing perfekt. Weil das Spiel dann genauso perfekt abgemischt ist, dass du genauso durch die Runden kommst, ohne zu viel Überschuss zu haben. Und das ist halt das Gute an Resident Evil 9 gewesen. Allein deswegen schon eines meiner Favorite Parts. Oh ja, Slasher, oh ja. Deswegen konnte nicht den Staubsauger machen. Ich habe den Staubsauger gemacht. Ich habe alles gelootet. Ich habe jede Leiche, ich habe jeden Blutfleck ausgesaugt, ne? Ich habe jeden Blutfleck einfach ausgelutscht. Oder ich hatte trotzdem nicht genug. Ich habe trotzdem alles gecraftet, was man craften konnte, ne? Alle Eisenteile, alle Crafting-Materialien verbraucht. War gut. Doch. War sehr gut. Primadonna.
Hab jetzt gerade 51 Schuss in der Pistole. Ja, inzwischen, du bist jetzt zwischen über den guten Punkt hinaus, Flasher. Ab jetzt wirst du nicht mehr keine Munitionsmangel mehr haben. Aber es kann trotzdem sehr schnell wieder wegsehen. Also ich hatte nie, im Verlauf des Spiels hatte ich nie über 70 Schuss oder 80 Schuss. Selbst die 50 Schuss sind irgendwann relativ schnell verbraucht gewesen. Und deswegen für mich in meinen Augen der beste Teil. Aber, was ist bei euch so los, Shit? Wobei, ach komm, lass uns den Zuschauerschnitt heute nicht kaputt machen, oder? Oder treiben wir den eher hoch? Ich glaube, wir treiben den eher hoch. Lass uns mal nicht über Resident Evil reden, wegen Spoiler und so, ne? Lass wir den Leuten noch ein bisschen durchspielen. Hat sich an der Bewertung was geändert? Nö. Also ich gebe dem Spiel nach wie vor eine 90er Bewertung. Und persönlich würde ich sagen, hat es mir bisher am meisten Spaß gemacht von allen Resi-Teile. Gibt so ein, zwei Sachen, die man ein bisschen kritisieren kann. Schatzsystem, ne, statt Punkte und so weiter. Aber im Großen und Ganzen war ich von Anfang bis Ende top entertained. Gartenarbeit heute. Heute war auch geiles Wetter. Wer hat das Wetter heute genossen? Wer hat die Sonne heute auf seine Klöten scheinen lassen? Sah ganz geil aus. Manche Passagen hätten mich wahrscheinlich genervt. Ja, einige Passagen waren ein Ticken zu lang. Zum Beispiel die letzte Laborszene hätte man ein bisschen kürzen können. Raccoon City hätte man einen Ticken kürzen können. Wir sind schon wieder bei Resi. Ich habe im Wohnzimmer sehr genossen, 11 Stunden zu sitzen. Geil. Geil. Hier waren 17 Grad. Ja, bei mir waren, glaube ich, auch 17, 18 Grad oder so. Bam, bring, bam, bam, bam. Und das Eis war so lecker. Da hat sich jemand Eis gegönnt. Bring, bring. Clemissimo in Angebot. Ist das eine Kaffeemaschine? Ja, ne? Niki wollte schlafen. Ja, jetzt kickt FOMO, ne, Niki? Jetzt kommen ja die spannenden Themen. Jetzt kommen die ganzen spannenden Themen. Schwanz, Penis, Brüste, Sex. Jetzt wird nichts geschlafen. Cock. Ass. Wenn jetzt Hits kommt, wäre perfektes Triple-Combo gewesen. Davon habe ich schon genug im Kino, bitte nicht. Wie, davon hast du schon genug im Kino? Was machst du im Kino, Mando? Was machen deine... Warte. Warum hast du sowas im Kino? Was für ein Kino betreibst du, bitte? Der Film, nicht ich. Ah. Bin wieder vom Cinema zurück, okay. Warum hat man Sex im Kino? Ja, hatte ich auch schon. Aber, also Sex, was heißt fummeln? Ich hatte gefummelt, aber kann man machen. Macht Spaß. Er war im Schmuddelkino anscheinend. Anscheinend war Mando im Schmuddelkino. Mando macht den Propeller im Kino. Das erinnert mich an die Szene bei Fight Club, wo er den kleinen Clip da in den Film reingeschnitten hat. Das macht der Mando also. Der cuttet die Filme mit den spicy Szenen. Ich hätte mit diesem Kino sehr, sehr persönlich Triple-Seestern gemacht. Den Triple-Seestern sogar. Imagine im Sexkino eine normale Szene reinschneiden. Das ist die Money-Idee. Das ist die Money-Idee. Es gibt extra Kinos. Wo findet man solche Kinos? Eigentlich auch nur im Sexshop, oder?
Also solche speziellen Sexkinos gibt es doch, glaube ich, einfach nur im Sexshop, oder? Weil sonst wüsste ich nicht, wo ich jemals was davon gesehen habe. Weiß ich nicht. Warum geht man ins Kino, um sich im Porno anzugucken? Oder warum schaut man sich im Porno auf einer großen Leinwand an mit anderen Gunern? Nee. Ich finde die... Ich meine, dass man in normalen Kinofilmen ein bisschen fummelt, weil es ja aufregend, weil man kann ja entdeckt werden. Das verstehe ich ja. Aber wieso geht man gemeinsam in ein Kino, wo man alle am Gunen sind? Porn in 4K mit Dolby. Und dann sitzt du auch noch die kompletten 2 Stunden da, oder was? Komm im falschen Moment zurück. Nö, kommst genau richtig, Redeflex, ey. Kannst ja was dazu beitragen. Was sagst du dazu? Gruppenwichsen. Ja, scheint ja. Warum gibt es Sexkinos? Was ist immer? Gruppenwichsen? Oder Gruppenfummeln? Oder was auch immer? Gruppenfingern? Muss nicht sein. Das ist okay. Nicht jeder kann offen über solche Themen reden. Manche Menschen sind peinlich berührt. Ich habe noch nie von verfickten Sexkino gehört. Doch, einige Sexshops haben das, aber das war nicht mal rent-free in meinem Kopf. Bis gerade eben. Wo Sexkinos für Frauen? Naja, genauso wie für Männer. Warum für Frauen? Warum sollten die ein spezielles Kino bekommen? Ist doch für alle. Aber nee, für mich auch nicht. Ich weiß, ich bin schon ein sehr offener Mensch, ne? Also ich bin ja sehr open, was das angeht. Aber ein Kino, wo sich alle einschlackern, finde ich nicht reizvoll, muss ich sagen. Weil Frauen und Männer andere Vorstellungen haben, dann sollen die entsprechenden Filme in einem anderen Kino abspielen. Muss man doch kein separates Kino für die bauen. Ist doch einfach, dann liegt es doch einfach an der Programmauswahl und nicht an dem Kino. Stell ich mir auch ein bisschen ekelhaft vor, außer man hat so einen Fetisch. Naja, ein Swingerclub ist ja auch irgendwo Gruppenschaukeln, ne? Ist ja auch irgendwo eine Gemeinschaft, wo alle das Gleiche machen und was auch immer, ne? Das geht ja auch. Deswegen kann ich mir schon gut vorstellen, dass einige Leute auch Bock auf so einen gemeinsamen Kinoabend hätten. Ist eher wie ein Swingerclub. Ah. Siehst du? Siehst du? Cleanup Crew muss über den Kinos denken, Vertrag zerreißen. Andere Vorstellung. Ja, vielleicht einfach ein paar entspanntere Videos, die nicht so crazy hardcore sind. Who knows, who knows? Harry treibt es so mit Fabriken. Hallo Endphoenix, schön dich zu sehen. Fabrikunik. Dünnes Eis. Meinst? Ah komm, Terry. So eine schicke Fabrik, die automatisch läuft, macht die schon ein bisschen wuschig, oder? Mit so Uranium und so. Lass mich. Ey, lass dich. Lass dich. Resi ist durch, jetzt kann ich wieder zuschauen. Hast du Resi 9 durchgespielt, Phoenix? Ja, geil.
Wir haben jetzt unseren zweiten Run schon fertig. Wir haben gespeedrunnt. 3,5 Stunden durchgespielt. Aber heute freigemacht von morgens um 7 bis erstmal einmal durch. Geil. Das war ein Run in Phoenix, aber geil, ne? Aber richtig geil gewesen. Junge, das Gefühl, wenn alles richtig funktioniert, musst du auch mal erleben. Ach du. Ach du. Ich genieße lieber, wenn schon etwas funktioniert, ohne dass ich selber Hand anlegen muss. Ja, wir haben vorhin New Game Plus gemacht. Run Nummer 2. Jetzt bleibt nur noch Run Nummer 3. Und noch mehr Platin. Kaching, kaching. Und dann machen wir weiter mit Sons of Sparta. Da brauche ich auch nicht mehr lange. Auch noch knapp eine Stunde. Marathon. Wird gut. Wird ein gutes Wochenende. Ja, die sind relativ leicht in Phoenix. Ich habe gerade einen Speedrun gemacht und musste nicht mal einen Guide gucken, wo ich hinlaufe. Alles noch aus dem Kopf. Bei dem Spiel kann man sich recht gut orientieren, finde ich. Da schaue ich mir RE0 an und denke mir, nee, ja, Resident Evil 0 ist... Die Orientierung da ist echt kompliziert. Mit den 1000 Durchgängen. Ich weiß auch gar nicht warum. Resident Evil 1 und 0 fand ich von der Orientierung echt kompliziert. Deutlich komplizierter als jetzt Requiem. Requiem habe ich nicht mal ansatzweise irgendwie die Karte geguckt. Das ging einfach so locker flockig. Ich weiß wohin. Einfach straight. Aber Resident Evil 1 und 0 musste ich mehrmals wiederholen, um endlich mal alles im Kopf zu haben. Das war crazy gedauert. Und wieder bei Reze, ja, wir kommen nicht weg. Wir kommen nicht weg. Auch die Collectibles sind angenehm. Geht. Mir fehlt ein Raccoon und ich weiß nicht, wo der ist. Bei FF7 R3 auch 12 Stunden durchsuchen. Boah, das wird noch komplizierter. Aber theoretisch ja, haben wir doch mit Remake auch gemacht. Es kommt drauf an. Ich muss ja immer ein bisschen abwägen, wie crazy die Zuschauer Bock auf ein Game haben oder nicht. Resident Evil ist halt ein Twitch-Liebling. Die Leute lieben das Game, weil es halt viral und so. Also, Final Fantasy ist ein bisschen nischig auf Twitch. Das kennen die meisten nicht und wollen auch nicht. Weil zu lang, zu groß. Hab erstmal alle Resi-Teile gewishlist. Perfekt. Sind die Raccoons nicht auf der Map markiert mit Zusätzen? Theoretisch ja, aber ich glaube, es gibt ein paar Orte, wo die nicht markiert sind. Ich hab den Barcode gefunden. Yay! Terry, das glaube ich dir. Mach das, Niki, mach das. Ich glaube, ich check den Chat auch ein bisschen in die Haie. Lass uns den Chat wegschicken. Morgen ist Live-Event, Leute. Raketenstart. Im fucking Büro. Also doch vom Gideon das Büro, oder was? Nee. Welches Büro denn dann? Morgen Event. Ja, Raketenlandungsevent nochmal. Diesmal mit Ankündigung. Diesmal mit Ankündigung, diesmal mit Timer, Mando. Vorne hat er dazugelernt. Neben den Aktenraum. Ah. Da siehst du. Chat, ich schicke euch auch in die Haie. Ich schicke euch zu Rebecca Gold. Ne? Es gibt ein Stirnküsschen. Rebecca macht gerade ein Charity-Band-Special mit ihrer Band. Die hat ja eine kleine Band. Und deswegen glaube ich, ein ganz guter Moment, euch heute dahin zu raiden, um sie zu unterstützen. Ich bedanke mich für mal wieder einen arschgeilen 11-Stunden-Stream. Hat mega Spaß gemacht heute. Fühlt euch geknuddelt, geküsst und gebuselt und geschnuddelt. Und was auch immer noch ihr braucht. Es war wieder ein grandioser Tag. Oh, die nächsten Tage werden umso schöner. Morgen sehen wir uns schon wieder. Morgen sehen wir uns schon wieder.
Pass auf euch auf. Mua. Küsschen. Schau ich mal das Replay. Ja, das YouTube-Video ist am Hochladen. YouTube-Video ist schon hochladen, damit das so schnell wie möglich rauskommt. 10 Uhr Streamstart? Nee. Nee, danke. Wir brauchen ja keinen 12-Stunden-Stream mehr. Ich habe jetzt den 12-Stunden-Stream quasi vorgeschoben, ne? Wir haben ja Donnerstag quasi 12 Stunden gemacht, obwohl gar nicht geplant war. Deswegen brauchen wir Samstag nicht mehr so viel. Wir starten ganz entspannt, machen den nächsten Run mit Bestrafung, dann geht es im Marathon rein, ballern Marathon rein und dann haben wir die Platin. Entspannte Kiste. Entspannte Kiste. Habt eine gute Nacht, Chat. Hab euch lieb. Schlaf gut. Bye, bye.